Don Carlos, Infant von Spanien, ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller. Widmung in der rheinischen Thalia, Vorrede in der rheinischen Thalia, Fußnote in der Thalia. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Widmung in der rheinischen Thalia, dem durchlauchtigsten Fürsten und Herrn, Herrn Karl August, Herzog zu Sachsen etc. etc., Regierenden Herzog zu Weimar und Eisenach, untertänigst gewidmet von dem Herausgeber. Durchlauchtigster Herzog, gnädigster Herr, Unvergesslich bleibt mir der Abend, wo eure herzogliche Durchlaucht sich gnädigst herabließen, dem unvollkommenen Versuch meiner dramatischen Muse, diesem ersten Akt des Dom Carlos, einige unschätzbare Augenblicke zu schenken, Teilnehmer der Gefühle zu werden, in die ich mich wagte, Richter eines Gemäldes zu sein, das ich von ihresgleichen zu entwarfen mir erlaubte. Damals, gnädigster Herr, stand es noch allzu tief unter der Vollkommenheit, die es haben sollte, vor einem fürstlichen Kenner aufgestellt zu werden. Ein Wink ihres gnädigsten Beifalls, einige Blicke ihres Geistes, ihrer Empfindung, die ich verstanden zu haben mir schmeichelte, haben mich angefeuert, es der Vollendung näher zu bringen. Sollten sie, durchlauchtigster Herzog, den Beifall, den Sie ihm damals schenkten, auch jetzt nicht zurücknehmen, so habe ich Mut genug, für die Ewigkeit zu arbeiten. Wie teuer ist mir zugleich der jetzige Augenblick, wo ich es laut und öffentlich sagen darf, dass Karl August, der Edelste von Deutschlands Fürsten und der gefühlvolle Freund der Musen jetzt auch der meinige sein will, dass er mir erlaubt hat, ihm anzugehören, dass ich denjenigen, den ich lange schon als den edelsten Menschen schätzte, als meinen Fürsten jetzt auch lieben darf. Ich ersterbe mit unbegrenzter Verehrung eurer hochfürstlichen Durchlaucht Mannheim, den 14. des Lenzmonats 1785 untertänigst gehorsamster Friedrich Schiller. Vorrede in der Rheinischen Thalia Die Ursache, warum das Publikum die Tragödie Dom Carlos in Bruchstücken vorausempfängt, ist keine andere als der Wunsch des Verfassers, Wahrheit darüber zu hören, ehe er sie wirklich vollendet. Bei dem anhaltenden, starren Hinsehen auf die nämliche Fläche kann es nicht anders kommen, als dass die Augen auch des schärfsten Beobachters anfangen trübe zu werden und die Objekte verwirrt durcheinander zu schwimmen. Wenn der Dichter nicht Gefahr laufen will, sich in seinen eigenen Irrgängen zu verwickeln und über der ängstlichen Farbenmischung des Details die Perspektive des Ganzen zu verlieren, so ist es nötig, dass er zuweilen aus seinen Illusionen heraustrete, dass seine Fantasie von ihrem Gegenstand erkallte und fremde Empfindung seine eigene Zurechtweise. Mit den Lieblingswerken unsers Geistes ergeht es uns beinahe wie mit unseren Mädchen. Endlich werden wir blind für ihre Flecken und stumpf durch Genuss. Dort wie hier sind kurze Entfernungen, kleine Spannungen oft heilsam, die erlöschende Glut des Affekts wieder anzublasen. Die Flamme der Begeisterung ist keine ewige Flamme. Oft ist es nötig, dass sie von außen her borge und sich durch sympathetische Reibung erneuere. Wie schätzbar sind einem Dichter hier geschmackvolle, fühlende Freunde, die über seine Schöpfungen wachen und das neugeborene Kind seines Genius mit liebevoller Sorgsamkeit warten und pflegen. Dieser Dienst ist es, den ich bei Vorlegung dieser Fragmente von dem Publikum mir erbitten wollte. Jeder Leser und jede Leserin, welche wohlwollen genug für den Herausgeber in ihrem Busen fühlen, um für die klassische Vollkommenheit seines Werks bekümmert zu sein. Euch aber insbesondere, Schriftsteller meines Vaterlands, deren Namen der Ruhm bereits schon unter den Sternen aufstellte, die ihr jetzt keine schönere Beschäftigung mehr übrig findet, als eurem Schüler und Freund noch die Hand zu reichen und ihn zu eurer Gemeinschaft empor zu ziehen. Euch alle fordere ich auf, diesen Versuch eurer Aufmerksamkeit wert zu achten und mir den Ausspruch eures Gefühls mit der strengsten Offenherzigkeit mitzuteilen. Ich erschrecke vor eurem Tadel nicht. Das Urteil der Welt über diese Fragmente, es falle aus, wie es wolle, wird mich nie in Verlegenheit setzen, denn es ist meine letzte Instanz nicht. Ich nehme es für nichts anders als den belehrenden Wink meines kritischen Freundes, den ich zur Reinigung meiner Arbeit benutzen kann. Aber die Nachwelt ist meine Richterin. Was ich bei meinen Zeitgenossen verdarbe, steht noch immer in meiner Macht wieder gut zu machen. Die Fehler des Jünglings rechnet man ja dem Mann nicht mehr an. Aber die Nachwelt verdammt ohne Beklagten, ohne Sachwalter, ohne Zeugen. Das Werk lebt und sein Schöpfer ist nicht mehr. Die Frist zur Verantwortung ist vorbei. Was einmal verloren ist, lässt sich nicht mehr hereinbringen. Von diesem Gerichtshof lässt sich an keinen Dritten mehr appellieren. Wie willkommen soll mir also die Zurechtweisung sein, welche mir über die Gebrechen meiner Dichtung die Augen öffnet und mir vielleicht dazu dienen kann, sie desto fleckenfreier der strengeren Zukunft zu übergeben. Findet der Kenner schon diese erste Anlage krank, vermisst er hier schon die Gesundheit, die lebendige Kraft, die ihr Dauer versicherte, so wandre die ganze Skizze zum Feuer. Die Geschichte des unglücklichen Dom Carlos und seiner Stiefmutter der Königin ist von den Interessantesten, die ich kenne, aber ich zweifle sehr, ob sie so rührend als erschütternd ist. Rührung, glaube ich, ist hier ganz nur Verdienst des Dichters, der unter den vielerlei Arten der Behandlung gerade diejenige zu wählen weiß, welche die widrige Härte des Stoffs zu weicher Delikatesse herabstimmt und mildert. Eine Leidenschaft, wie die Liebe des Prinzen, deren leiseste Äußerung Verbrechen ist, die mit einem unwiderruflichen Religionsgesetz streitet und sich ohne Aufhören an der Grenzmauer der Natur zerschlägt, kann mich schaudern, aber schwerlich weinen machen. Eine Fürstin wiederum, deren Herz, deren ganze weibliche Glückseligkeit, einer traurigen Staatsmaxime hingeschlachtet worden, die durch die Leidenschaft des Sohns und des Vaters gleich unmenschlich gemisshandelt wird, kann mir wohl murren gegen Vorsicht und Schicksal, Zähne knirschen, gegen weltliche Konventionen abnötigen, aber wird sie mir auch wohl Tränen ablocken? Wenn dieses Trauerspiel schmelzen soll, so muss es, wie mich deucht, durch die Situation und den Charakter König Philips geschehen. Auf der Wendung, die man diesem gibt, ruht vielleicht das ganze Gewicht der Tragödie. Mein Plan ist auf gleiche Art vereitelt, wenn ich bei Philips Darstellung den französischen Skribenten folge, als wenn ich bei Carlos' Schilderung den Ferreras zum Grunde legte. Man erwartet, ich weiß nicht welches, Ungeheuer, sobald von Philipp dem Zweiten die Rede ist. Mein Stück fällt zusammen, sobald man ein solches darin findet, und doch hoffe ich der Geschichte, das heißt der Kette von Begebenheiten, getreu zu bleiben. Es mag zwar ein gotisches Ansehen haben, wenn sich in den Gemälden Philips und seines Sohns zwei höchst verschiedene Jahrhunderte anstoßen, aber mir lag daran, den Menschen zu rechtfertigen und konnt ich das wohl anders und besser als durch den herrschenden Genius seiner Zeiten? Der ganze Gang der Intrige wird, wie ich mir einbilde, schon in diesem ersten Aufzug verraten sein. Wenigstens war das meine Absicht und ich halte es für das erste Requisit der Tragödie. Beide Hauptcharaktere laufen hier schon mit derjenigen Kraft und nach derjenigen Richtung aus, welche den Leser erraten lässt, wo und wann und wie heftig sie in der Folge wieder einander schlagen. Ein vollkommenes Drama soll, wie uns Wieland sagt, in Versen geschrieben sein, oder es ist kein vollkommenes und kann für die Ehre der Nation gegen das Ausland nicht konkurrieren. Nicht, als ob ich auf das letztere Anspruch machte, sondern, weil ich die Wahrheit jenes Ausspruchs überzeugend erkannte, habe ich diesen Kalos in Jamben entworfen, aber in Reim freien Jamben, denn ich unterschreibe Wielands zweite Forderung, dass der Reim zum Wesen des guten Dramas gehöre, so wenig, dass ich ihn vielmehr für einen unnatürlichen Luxus des französischen Trauerspiels, für einen trostlosen Behelf jener Sprache, für einen armseligen Stellvertreter des wahren Wohlklangs erkläre. In der Epopée versteht sich's und in der Tragödie, sobald uns die Franzosen ein Meisterstück dieser Gattung in reimfreien Versen zeigen, so geben wir ihnen ein ähnliches in Gereimten. Der Leser wird sich selbst und dem Dichter nützen, wenn er Vorlesung dieser Fragmente die Geschichte des Dom Carlos Prinzen von Spanien vom Abbé Saint-Réal, welche kürzlich zu Eisenach in der Übersetzung erschienen ist, nur flüchtig durchblättern will. Ich unterbreche zuweilen den Dialog durch Erzählung, weil es geschehen kann, dass das ganze Stück nach und nach in solchen Fragmenten erscheint und ich ohne diese Vorsicht also leicht der Indiskretion und Gewinnsucht eines Buchhändlers oder Schauspiel Direktors anheim fallen könnte, die meinen Carlos zusammendruckten oder vor der Zeit auf ihr Theaterschaffert schleppten. Fußnote in der Talia Es wird kaum mehr nötig sein zu bemerken, dass der Dom Carlos kein Theaterstück werden kann. Der Verfasser hat sich die Freiheit genommen, jene Grenze zu überschreiten und wird also nach jenem Maßstab auch nicht beurteilt werden. Die dramatische Einkleidung ist von einem weit allgemeinerem Umfang als die theatralische Dichtkunst und man würde der Poesie eine große Provinz entziehen, wenn man den handelnden Dialog auf die Gesetze der Schaubühne einschränken wollte. Die Regeln der Gattung entstunden aus ihren ersten Mustern, derjenige, Welcher sich der dramatischen Form zuerst bediente, verband sie mit theatralischer Strenge, aber was macht diesen ersten Gebrauch zum Gesetz für die Dichtkunst? Dem Dichter kömmt es darauf an, die höchste Wirkung, die er sich denken kann, zu erreichen. Liegt diese innerhalb der Gattung, so ist relative und absolute Vollkommenheit eins. Aber wäre eine von diesen der anderen aufzuopfern, so möchte die Gattung wahrscheinlich das kleinere Opfer sein. Dom Carlos ist ein Familiengemälde aus einem königlichen Hause. Ende von Fußnote in der Thalia Don Carlos in Pfann von Spanien ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller Personen erster Akt erster und zweiter Auftritt diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Personen Philipp der zweite König von Spanien Elisabeth von Valois seine Gemahlin Don Carlos der Kronprinz Alexander Farnese Prinz von Parma Neffe des Königs Infantin Clara Eugenia ein Kind von drei Jahren Herzogin von Olivares Oberhofmeisterin Marquisin von Mondeka Prinzessin von Eboli Gräfin Fuentes Damen der Königin Marquis von Posa ein Malteser Ritter Herzog von Alba Graf von Lama Oberster der Leibwache Herzog von Feria Ritter des Vlieses Herzog von Medina Sidonia Admiral Don Raimond von Taxis Oberpostmeister Granden von Spanien Domingo Beichtvater des Königs der Großinquisitor des Königreichs der Prior eines Kartäuser Klosters ein Page der Königin Don Ludwig Mercado Leibarzt der Königin mehrere Damen und Granden Pagen Offiziere die Leibwache und verschiedene stumme Personen Erster Akt Der Königliche Garten in Aranjuez Erster Auftritt Carlos Domingo Domingo Die schönen Tage in Aranjuez sind nun zu Ende Eure Königliche Hoheit verlassen es nicht heiterer Wir sind vergebens hier gewesen Brechen sie dies rätselhafte Schweigen Öffnen sie ihr Herz dem Vaterherzen Prinz Zu teuer kann der Monarch die Ruhe seines Sohns des einzgen Sohns zu teuer nie erkaufen Carlos sieht zur Erde und schweigt Wer noch ein Wunsch zurücke den der Himmel dem liebsten seiner Söhne weigerte Ich stand dabei als in Toledos Mauern der stolze Karl die Huldigung empfing als Fürsten sich zu seinem Handkuss drängten und jetzt in einem Niederfall sechs Königreiche ihm zu Füßen lagen Ich stand und sah das junge stolze Blut in seine Wangen steigen seinen Busen von fürstlichen Entschlüssen wallen sah sein trunkenes Aug durch die Versammlung fliegen in Wonne brechen Prinz und dieses Auge gestand ich bin gesättigt Carlos wendet sich weg dieser stille und feierliche Kummer Prinz den wir acht Monate schon in ihren Blicken lesen das Rätsel dieses ganzen Hofs die Angst des Königreichs hat seiner Majestät schon manche sorgenvolle Nacht gekostet schon manche Träne ihrer Mutter Carlos dreht sich rasch um Mutter O Himmel gib dass ich es dem vergesse der sie zu meiner Mutter machte Domingo Prinz Carlos besinnt sich und fährt mit der Hand über die Stirne hochwürd'ger Herr ich habe sehr viel Unglück mit meinen Müttern meine erste Handlung als ich das Licht der Welt erblickte war ein Muttermord Domingo Ist's möglich gnäd'ger Prinz kann dieser Vorwurf ihr Gewissen drücken Carlos und meine neue Mutter hat sie mir nicht meines Vaters Liebe schon gekostet mein Vater hat mich kaum geliebt mein ganzes Verdienst war noch sein einziger zu sein sie gab ihm eine Tochter oh wer weiß was in der Zeiten Hintergrunde schlummert Domingo sie spotten meiner Prinz ganz Spanien vergöttert seine Königin sie sollten nur mit des Hasses Augen sie betrachten bei ihrem Anblick nur die Klugheit hören wie Prinz die schönste Frau auf dieser Welt und Königin und ehmals ihre Braut unmöglich Prinz unglaublich nimmermehr wo alles liebt kann Karl allein nicht hassen so seltsam widerspricht sich Carlos nicht verwahren sie sich Prinz dass sie es nie wie sehr sie ihrem Sohn missfällt erfahre die Nachricht würde schmerzen Carlos glauben sie Domingo wenn eure Hoheit sich des letzteren Turniers zu Saragossa noch entsinnen wo unseren Herrn ein Lanzensplitter streifte die Königin mit ihren Damen saß auf des Palastes mittlerer Tribüne und sah dem Kampfe zu auf einmal rief's der König blutet man rennt durcheinander ein dumpfes Murmeln dringt bis zu dem Ohr der Königin der Prinz ruft sie und will und will sich von dem obersten Geländer herunter werfen nein der König selbst gibt man zur Antwort so lasst Ärzte holen erwidert sie indem sie Atem schöpfte nach einigem stillschweigen sie stehen in Gedanken Carlos ich bewundere des Königs lustgen Beichtiger der so bewandert ist in witzigen Geschichten ernsthaft und finster doch hab ich immer sagen hören das gebärden Späher und Geschichtenträger des Übels mehr auf dieser Welt getan als Gift und Dolch in Mörders Hand nicht konnten die Mühe Herr war zu ersparen wenn sie Dank erwarten gehen sie zum König Domingo sie tun sehr wohl mein Prinz sich vorzusehen mit Menschen nur mit Unterscheidung stoßen sie mit dem Heuchler nicht den Freund zurück ich mein es gut mit ihnen Carlos lassen sie das meinen Vater ja nicht merken sonst sind sie um ihren Purpur Domingo stutzt wie Carlos nun ja versprach er ihnen nicht den ersten Purpur den Spanien vergeben würde Domingo Prinz sie spotten meiner Carlos das verhüte Gott dass ich des fürchterlichen Mannes spotte der meinen Vater selig sprechen und verdammen kann Domingo ich will mich nicht vermessen Prinz in das ehrwürdige Geheimnis ihres Kummers einzudringen nur bitte ich eure Hoheit eingedenk zu sein dass dem beängstigten Gewissen die Kirche eine Zuflucht aufgetan wozu Monarchen keinen Schlüssel haben wo selber Missetaten unterm Siegel des Sakramentes aufgehoben liegen sie wissen was ich meine Prinz ich habe genug gesagt Carlos nein das sei fern von mir dass ich den Siegelführer so versuchte domingo prinz dieses mißtraun sie verkennen ihren getreusten diener carlos faßt ihn bei der hand also geben sie mich lieber auf sie sind ein heilger man das weiß die welt doch frei heraus für mich sind sie bereits zu überhäuft ihr weg hochwürdiger vater ist der weiteste bis sie auf peters stuhle niedersitzen viel wissen möchte sie beschweren melden sie das dem könig der sie hergesandt domingo mich hergesandt carlos so sagt ich oh zu gut zu gut weiß ich dass ich an diesem hof verraten bin ich weiß dass hundert augen gedungen sind mich zu bewachen weiß das könig philipp seinen einzgen sohn an seiner knechte schlechtesten verkaufte und jede von mir aufgefangene silbe dem hinterbringer fürstlicher bezahlt als er noch keine gute tat bezahlte ich weiß oh still nichts mehr davon mein herz will überströmen und ich habe schon zu viel gesagt domingo der könig ist gesonnen vor abend in madrid noch einzutreffen bereits versammelt sich der hof hab ich die gnade prinz carlos schon gut ich werde folgen domingo geht ab nach einem still schweigen beweinenswerter philipp wie dein sohn beweinenswert schon seh ich deine seele vom giftgen schlangenbiss des argwohns bluten dein unglückselger vorwitz übereilt die fürchterliste der entdeckungen und rasen wirst du wenn du sie gemacht zweiter auftritt carlos marquis von posa carlos wer kommt was seh ich o ihr guten geister mein roderisch marquis mein carlos carlos ist es möglich ist zwar ist's wirklich bist du's o du bist's ich drück an meine seele dich ich fühle die deinige allmächtig an mir schlagen o jetzt ist alles wieder gut in dieser umarmung heilt mein krankes herz ich liege am halse meines roderisch marquis ihr krankes ihr krankes herz und was ist wieder gut was ist's das wieder gut zu werden brauchte sie hören was mich stutzen macht carlos und was bringt dich so unverhofft aus brüssel wieder wem dank ich diese überraschung wem ich frage noch verzeih dem freude trunkenen erhabne vorsicht diese lästerung wem sonst als als dir all gütigste du wusstest dass carlos ohne engel war du sandest mir diesen und ich frage noch marquis vergebung mein teurer prinz wenn ich dies stürmische entzücken mit bestürzung nur erwidre so war es nicht wie ich don philipp sohn erwartete ein unnatürlich rot entzündet sich auf ihren blassen wangen und ihre lippen zittern fieberhaft was muss ich glauben teurer prinz das ist der löwen kühne jüngling nicht zudem ein unterdrücktes heldenvolk mich sendet denn jetzt steh ich als roderich nicht hier nicht als des knaben carlos spielgeselle ein abgeordneter der ganzen menschheit umarm ich sie es sind die flandrischen provinzen die an ihrem halse weinen und feierlich um rettung sie bestürmen getan ist's um ihr treues land wenn alba des fanatismus rauer henkers knecht vor brüssel rückt mit spanischen gesetzen carlos abschied nahm der sich vermass in süßer trunkenheit der schöpfer eines neuen goldenen alters in spanien zu werden o der einfall war kindisch aber göttlich schön vorbei sind diese träume maki träume prinz so wären es träume nur gewesen carlos lass mich weinen an deinem herzen heiße tränen weinen du einziger freund ich habe niemand niemand auf dieser großen weiten erde niemand soweit das zepter meines vaters reicht soweit die schifffahrt unsere flaggen sendet ist keine stelle keine keine wo ich meiner tränen mich entlebt lasten darf als diese o bei allem roderich was du und ich dereinst vom himmel hoffen verjage mich von dieser stelle nicht maki neigt sich über ihn in sprachloser rührung carlos berede dich ich wär ein weisen kind daß du am thron mit leidig aufgelesen ich weiß ja nicht was vater heißt ich bin ein königs sohn o wenn es eintrifft was mein herz mir sagt wenn du aus millionen heraus gefunden bist mich zu verstehen wenn's wahr ist dass die schaffende natur den roderich im carlos wiederholte und unserer seelen zartes seitenspiel am morgen unsres lebens gleich bezog wenn eine träne die mir linderung gibt dir teurer ist als meines vaters gnade marquis o teurer als die ganze welt carlos so tief bin ich gefallen bin so arm geworden dass ich an unsre frühen kinderjahre dich mahnen muß dass ich dich bitten muß die lang vergessenen schulden abzutragen die du noch im matrosenkleide machtest als du und ich zween knaben wilder art so brüderlich zusammen aufgewachsen kein schmerz mich drückte als von deinem geiste so sehr verdunkelt mich zu sehn ich endlich mich kühn entschloss dich grenzenlos zu lieben weil mich der mut verließ dir gleich zu sein da fing ich an mit tausend zärtlichkeiten und treuer bruderliebe dich zu quälen du stolzes herz gabst sie mir kalt zurück oft stand ich da und doch das sahst du nie und heiße schwere tränentropfen hingen in meinem aug wenn du mich überhüpfend geringere kinder in die arme drücktest warum nur diese rief ich trauernd aus bin ich dir nicht auch herzlich gut du aber du knietest kalt und ernsthaft vor mir nieder das sagtest du gebührt dem königs sohn makki o stille prinz von diesen kindischen geschichten die mich jetzt noch schamrot machen carlos ich hatte es nicht um dich verdient verschmähen zerreißen konntest du mein herz doch nie von dir entfernen dreimal wiesest du den fürsten von dir dreimal kam er wieder als bittender um liebe dich zu flehn und dir gewaltsam liebe aufzudringen ein zufall tat was carlos nie gekonnt einmal geschahs bei unsern spielen dass der königin von böhmen meiner tante dein federball ins auge flog sie glaubte dass es mit vorbedacht geschehn und klagt es dem könige mit tränendem gesicht die ganze jugend des palastes muss erscheinen ihm den schuldigen zu nennen der könig schwört die hinterlist getat und wer es auch an seinem eigenen kinde aufs schrecklichste zu ahnden damals sah ich dich zitternd in der fahne stehen und jetzt jetzt trat ich vor und warf mich zu den füßen des königs ich ich tat es rief ich aus an deinem sohn erfülle deine rache maki ach woran mahnen sie mich prinz carlos sie ward's im angesicht des ganzen hofgesindes das mitleidsvoll im kreise stand ward sie auf sklavenart an deinem karl vollzogen ich ich auf dich und weinte nicht der schmerz schlug meine zähne knirschend aneinander ich weinte nicht mein königliches blut floss schändlich unter unbarmherzgen streichen ich sah auf dich und weinte nicht du kamst laut weinend sangst du mir zu füßen ja ja riefst du aus mein stolz ist überwunden ich will bezahlen wenn du könig bist marquis reicht ihm die hand ich will es karl das kindische gelübde erneuer ich jetzt als man ich will bezahlen auch meine stunde schlägt vielleicht carlos jetzt jetzt oh zöger nicht jetzt hat sie ja geschlagen die zeit ist da wo du es lösen kannst ich brauche liebe ein entsetzliches geheimnis brennt auf meiner brust es soll es soll heraus in deinen blassen minen will ich das urteil meines todes lesen hör an erstarre doch erwidre nichts ich liebe meine mutter marquis oh mein gott carlos und roms gesetze verdammen diese leidenschaft mein anspruch stößt fürchterlich auf meines vaters rechte ich fühl's und dennoch lieb ich dieser weg führt nur zu wahnsinn oder blutgerüste ich liebe ohne hoffnung lasterhaft mit todesangst und mit gefahr des lebens das seh ich ja und dennoch lieb ich marquis weiß die königin um diese neigung carlos konnt ich mich ihr entdecken sie ist philipps geschlossen wie konnt ich ohne zeugen mich ihr nahen acht höllen bange monde sind es schon dass von der hohen schule mich der könig zurück berief dass ich sie täglich anzuschauen verurteilt bin und wie das grab zu schweigen acht höllen bange monde roderich daß dieses feuer in meinem busen wütet daß tausendmal sich das entsetzliche geständnis schon auf meinen lippen meldet doch scheu und feig zurück zum herzen kriecht o roderich nur wenge augenblicke allein mit ihr marquis ach und ihr vater prinz carlos unglücklicher warum an den mich mahnen sprich mir von allen schrecken des gewissens von meinem vater sprich mir nicht marquis sie hassen ihren vater carlos nein ach nein ich hasse meinen vater nicht doch schauer und missetäters bangigkeit ergreifen bei diesem fürchterlichen namen mich kann ich dafür wenn eine knechtische erziehung schon in meinem jungen herzen der liebe zarten keim zertrat sechs jahre hatte ich gelebt als mir zum ersten mal der fürchterliche der wie sie mir sagten mein vater war vor augen kam es war an einem morgen wo er stehenden fußes vier bluturteile unterschrieb nach diesem sah ich ihn nur wenn mir für ein vergehen bestrafung angekündigt ward o gott hier fühl ich daß ich bitter werde weg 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 von dieser stelle marquis nein sie sollen jetzt sollen sie sich öffnen prinz in worten erleichtert sich der schwer beladne busen carlos oft hab ich mit mir selbst gerungen oft um mitternacht wenn meine wachen schliefen mit heißen tränen güssen vor das bild der hochge benedeiten mich geworfen sie um ein kindlich herz gefleht doch ohne erhörung stand ich auf ach roderich enthülle du dies wunderbare rätsel der vorsicht mir warum von tausend vätern just eben diesen vater mir und ihm just diesen sohn von tausend bessern söhnen zwei unverträglichere gegenteile fand die natur in ihrem umkreis nicht wie mochte sie die beiden letzten enden des menschlichen geschlechtes mich und ihn durch ein so heilig band zusammen zwingen furchtbares los warum muss das geschehen warum zwei menschen die sich ewig meiden in einem wunsche schrecklich sich begegnen hier roderich siehst du zwei feindliche gestirne die im ganzen lauf der zeiten ein einzig mal in scheitelrechter bahn zerschmetternd sich berühren dann auf immer und ewig auseinander fliehn marquis mir ahnet ein unglücksvoller augenblick carlos mir selbst wie furien des abgrunds folgen mir die schauerlichsten träume zweifelnd ringt mein guter geist mit grässlichen entwürfen durch labyrinthische sophismen kriecht mein unglücksehiger scharfsinn bis er endlich vor eines abgrunds gähem rande stutzt roderich wenn ich den vater je in ihm verlernte roderich ich sehe dein toten blasser blick hat mich verstanden wenn ich den vater je in ihm verlernte was würde mir der könig sein marquis nach einigem stillschweigen darf ich an meinen carlos eine bitte wagen was sie auch willens sind zu tun versprechen sie nichts ohne ihren freund zu unternehmen versprechen sie mir dieses carlos alles alles was deine liebe mir gebeut ich warfe mich ganz in deine arme marquis wie man sagt will der monarch zur stadt zurückkehren die zeit ist kurz wenn sie die königin geheim zu sprechen wünschen kann es nirgends als in aranjuez geschehen die stille des orts des landes ungezwungene sitte begünstigen carlos das war auch meine hoffnung doch ach sie war vergebens marquis marquis nicht so ganz ich gehe mich sogleich ihr vorzustellen ist sie in spanien dieselbe noch die sie vor dem an heinrichshof gewesen so find ich offenherzigkeit kann ich in ihren blicken carlos hoffnung lesen find ich zu dieser unterredung sie gestimmt sind ihre damen zu entfernen carlos die meisten sind mir zugetan besonders die mondeka hab ich durch ihren sohn der mir als page dient gewonnen marquis desto besser so sind sie in der nähe prinz so gleich auf mein gegebenes zeichen zu erscheinen carlos das will ich will ich also eile nur marquis ich will nun keinen augenblick verlieren dort also prinz auf wiedersehn beide gehen ab zu verschiedenen seiten end von erster akt zweiter auftritt don carlos in fand von spanien ein dramatisches gedicht von friedrich von schiller erster akt dritter und vierter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz die hofhaltung der königin in aranjuez eine einfache ländliche gegend von einer allee durchschnitten vom landhause der königin begrenzt dritter auftritt die königin die herzogin von olivares die prinzessin von eboli und die marquisin von mondekar welche die allee heraufkommen königin zur marquisin sie will ich um mich haben die muntern augen der prinzessin quälen mich schon den ganzen morgen sehen sie kaum weiß sie ihre freude zu verbargen weil sie vom lande abschied nimmt eboli ich will es nicht leugnen meine königin dass ich madrid mit großen freuden wieder sehe mondekar und ihre majestät nicht auch sie sollten so ungern von aranjuez sich trennen königin von dieser schönen gegend wenigstens hier bin ich wie in meiner welt dies plätzchen hab ich mir längst zum liebling auserlesen hier grüßt mich meine ländliche natur die busenfreundin meiner jungen jahre hier find ich meine kinderspiele wieder und meines frankreichs lüfte wehen hier verargen sie mir's nicht uns alle zieht das herz zum vaterland eboli wie einsam aber wie tot und traurig ist es hier man glaubt sich in la trappe königin das gegenteil vielmehr tot find ich es nur in madrid doch was spricht unsere herzogin dazu olivares ich bin der meinung ihre majestät daß es so sitte war den einen monat hier den anderen in dem pardo auszuhalten den winter in der residenz solange es könige in spanien gegeben königin ja herzogin das wissen sie mit ihnen hab ich auf immer mich des streits begeben mondeka und wie lebendig es mit nächstem in madrid sein wird zu einem stiergefechte wird schon die platza major zugerichtet und ein auto da fee hat man uns auch versprochen königin uns versprochen hör ich das von meiner sanften mondeka mondeka warum nicht es sind ja ketzer die man brennen sieht königin ich hoffe meine eboli denkt anders eboli ich ihre majestät ich bitte sehr für keine schlechtere christin mich zu halten als die marquisin mondeka königin ach ich vergesse wo ich bin zu etwas anderm vom lande glaub ich sprachen wir der monat ist deucht mir auch erstaunlich schnell vorüber ich habe mir der freude viel sehr viel von diesem aufenthalt versprochen und ich habe nicht gefunden was ich hoffte geht es mit jeder hoffnung so ich kann den wunsch nicht finden der mir fehl geschlagen olivares prinzessin eboli sie haben uns noch nicht gesagt ob gomez hoffen darf ob wir sie bald als seine braut begrüßen königin ja gut dass sie mich mahnen herzogin zur prinzessin man bittet mich bei ihnen für zu sprechen wie aber kann ich das der mann den ich mit meiner eboli belohne muss ein würdger mann sein olivares ihre majestät das ist er ein sehr würdger mann ein mann den unser gnädigster monarch bekanntlich mit ihrer königlichen gunst beehren königin das wird den mann sehr glücklich machen doch wir wollen wissen ob er lieben kann und liebe kann verdienen eboli das frag ich sie eboli steht stumm und verwirrt die augen zur erde geschlagen endlich fällt sie der königin zu füßen großmütige königin erbarmen sie sich meiner lassen sie um gottes willen lassen sie mich nicht nicht aufgeopfert werden königin aufgeopfert ich brauche nichts mehr stehen sie auf es ist ein hartes schicksal aufgeopfert werden ich glaube ihnen stehen sie auf ist es schon lang dass sie den grafen ausgeschlagen eboli aufstehend o viele monate prinz carlos war noch auf der hohen schule königin stutzt und sieht sie mit forschenden augen an haben sie sich auch geprüft aus welchen gründen eboli mit einiger heftigkeit niemals kann es geschehen meine königin aus tausend gründen niemals königin sehr ernsthaft mehr als einer ist zu viel sie können ihn nicht schätzen das ist mir genug nichts mehr davon zu den anderen damen ich habe ja die infantin heut noch nicht gesehen marquisin bringen sie sie mir olivares sieht auf die uhr es ist noch nicht die stunde ihre majestät königin noch nicht die stunde wo ich mutter sein darf das ist doch schlimm vergessen sie es ja nicht mich zu erinnern wenn sie kommt ein page tritt auf und spricht leise mit der oberhofmeisterin welche sich darauf zur königin wendet olivares der marquis von posa ihre majestät königin von posa olivares er kommt aus frankreich und den niederlanden und wünscht die gnade zu erhalten briefe von der regentin mutter übergeben zu dürfen königin und das ist erlaubt olivares bedenklich in meiner vorschrift ist des besonderen falles nicht gedacht wenn ein kastilianscher grande briefe von einem fremdenhof der königin von spanien in ihrem garten welchen zu überreichen kommt königin so will ich denn auf meine eigene gefahr es wagen olivares doch mir vergönne ihre majestät mich so lang zu entfernen königin halten sie das wie sie wollen herzogin die oberhofmeisterin geht ab und die königin gibt dem parschen einen wink welcher sogleich hinausgeht vierter auftritt königin zu den beiden damen der marquis von posa der im ritterspiel zu reims mit meinem vater eine lanze brach und meine farbe dreimal siegen machte der erste seiner nation der mich den ruhm empfinden lehrte königin der spanier zu sein zum marquis sich wendend als wir im louvre zum letztenmal uns sahen chevalier da träumte es ihnen wohl noch nicht dass sie mein gast sein würden in kastilien marquis nein große königin denn damals träumte mir nicht dass frankreich noch das einzige an uns verlieren würde was wir ihm beneidet hatten königin königin stolzer spanier das einzige und das zu einer tochter vom hause valois marquis jetzt darf ich es ja sagen ihre majestät denn jetzt sind sie ja unser königin ihre reise höre ich hat auch durch frankreich sie geführt was bringen sie mir von meiner hochverehrten mutter und meinen viel geliebten brüdern marquis überreicht ihr die briefe die königin die königin mutter fand ich krank geschieden von jeder anderen freude dieser welt als ihre königliche tochter glücklich zu wissen auf dem spanischen thron königin muss sie es nicht sein bei dem teuren angedenken so zärtlicher verwandten bei der süßen erinnerung an Sie haben viele Höfe besucht auf ihren Reisen, Chevalier, und viele Länder vieler Menschensitte gesehen, und jetzt, sagt man, sind sie gesonnen, in ihrem Vaterland sich selbst zu leben? Ein größerer Fürst in ihren stillen Mauern als König Philipp auf dem Thron, ein Freier, ein Philosoph. Ich zweifle sehr, ob sie sich werden können, in Madrid gefallen. Man ist sehr ruhig in Madrid, Mackie. Und das ist mehr, als sich das ganze übrige Europa zu erfreuen hat, Königin. So hör ich. Ich habe alle Hände dieser Erde bis fast auf die Erinnerung verlernt. Zur Prinzessin von Eboli. Mir deucht, Prinzessin Eboli, ich sehe dort eine Hyazinthe blühen. Wollen Sie mir sie bringen? Die Prinzessin nach dem Platze. Die Königin etwas leiser zum Mackie. Chevalier. Ich müsste mich sehr betrügen, oder Ihre Ankunft hat einen frohen Menschen mehr gemacht an diesem Hofe. Mackie. Einen Traurigen habe ich gefunden, den auf dieser Welt nur etwas fröhlich. Die Prinzessin kommt mit der Blume zurück. Eboli. Da der Chevalier so viele Länder hat gesehen, wird er ohne Zweifel viel Merkwürdiges uns zu erzählen wissen. Mackie. Allerdings. Und Abenteuer suchen ist bekanntlich der Ritterpflicht. Die heiligste von allen, die Damen zu beschützen. Mondeka. Gegen Riesen. Gegen Riesen. Jetzt gibt es keine Riesen mehr. Mackie. Gewalt ist für den Schwachen jederzeit ein Riese. Königin. Der Chevalier hat recht. Es gibt noch Riesen, doch keine Ritter gibt es mehr. Mackie. Noch jüngst auf meinem Rückweg von Neapel war ich Zeuge einer rührenden Geschichte, die mir der Freundschaft heiliges Legat zu meiner eigenen gemacht. Wenn ich nicht fürchten müsste, ihre Majestät durch die Erzählung zu ermüden. Königin. Bleibt mir eine Wahl? Die Neugier der Prinzessin lässt sich nichts unterschlagen. Nur zur Sache. Auch ich bin eine Freundin von Geschichten. Mackie. Zwei edle Häuser in Mirandola, der Eifersucht, der langen Feindschaft müde, die von den Gibelinen und den Guelfen Jahrhunderte schon fortgeerbt beschlossen, durch der Verwandtschaft zarte Bande, sich in einem ewigen Frieden zu vereinen. Des mächtigen Pietro, Schwestersohn, Fernando und die göttliche Mathilde, Colonas, Tochter, waren ausersehen, dies schöne Band der Einigkeit zu knüpfen. Nie hat zwei schönere Herzen die Natur gebildet füreinander. Nie die Welt, nie eine Wahl so glücklich noch gepriesen. Noch hatte seine Liebenswirt gebraut, Fernando, nur im Bildnis angebetet. Wie zitterte Fernando, wahr zu finden, was seine feurigsten Erwartungen dem Bilde nicht zu glauben sich getrauten. In Padua, wo seine Studien ihn fesselten, erwartete Fernando des frohen Augenblickes nur, der ihm vergönnen sollte, zu Mathildens Füßen der liebe erste Huldigung zu stammeln. Die Königin wird aufmerksamer, der Marquis fährt nach einem kurzen Stillschweigen fort, die Erzählung, soweit es die Gegenwart der Königin erlaubt, mehr an die Prinzessin von Eboli gerichtet. Indessen macht der Gattin tot, die Hand Pietros frei. Mit jugendlicher Glut verschlingt der Greis die Stimmen des Gerüchts, das in den Ruhm Mathildens sich ergoss. Er kommt, er sieht, er liebt, die neue Regung erstickt die leisere Stimme der Natur. Der Oheim wirbt um seines Neffen Braut und heiligt seinen Raub vor dem Altare. Königin, und was beschließt Fernando? Marquis, auf der Liebe flügeln des fürchterlichen Wechsels unbewusst eilt nach Mirandola der Trunkene. Mit Sternenschein erreicht sein schnelles Ross die Tore. Ein bachantisches Getön von Reigen und von Pauken donnert ihm aus dem erleuchteten Palast entgegen. Er bebt die Stufen scheu hinauf und sieht sich unerkannt im lauten Hochzeitssaale, wo in der Gäste taumelndem Gelag Pietro saß. Ein Engel ihm zur Seite, ein Engel, den Fernando kennt, der ihm in Träumen selbst so glänzend nie erschienen. Ein einziger Blick zeigt ihm, was er besessen, zeigt ihm, was er auf immer da verloren. Eboli, unglücklicher Fernando. Königin, die Geschichte ist doch zu Ende, Chevalier. Sie muss zu Ende sein. Marquis, noch nicht ganz. Königin, sagten Sie uns nicht, Fernando sei Ihr Freund gewesen? Marquis, ich habe keinen Teurern. Eboli, fahren Sie doch fort in der Geschichte, Chevalier. Marquis, sie wird sehr traurig und das Angedenken erneuert meinen Schmerz. Erlassen Sie mir den Beschluss. Ein allgemeines Stillschweigen. Königin, wendet sich zur Prinzessin von Eboli. Nun wird mir endlich doch vergönnt sein, meine Tochter zu umarmen. Prinzessin, bringen Sie sie mir. Diese entfernt sich. Der Marquis winkt einem Pagen, der sich im Hintergrunde zeigt und sogleich verschwindet. Die Königin erbricht die Briefe, die der Marquis ihr gegeben und scheint überrascht zu werden. In dieser Zeit spricht der Marquis geheim und sehr angelegentlich mit der Marquisin von Mondekar. Die Königin hat die Briefe gelesen und wendet sich mit einem ausforschenden Blicke zum Marquis. Sie haben uns von Mathilden nichts gesagt. Vielleicht weiß sie es nicht, wie viel Fernando leidet? Marquis. Mathildens Herz hat niemand noch ergründet. Doch große Seelen dulden still. Königin. Sie sehen sich um. Wen suchen ihre Augen? Marquis. Ich denke nach, wie glücklich ein Gewisser, den ich nicht nennen darf, an meinem Platze sein müsste. Königin. Wessen Schuld ist es, dass er es nicht ist? Marquis. Lebhaft einfallend. Wie darf ich mich unterstehen, dies zu erklären, wie ich will? Er würde Vergebung finden, wenn er jetzt erschiene. Königin. Erschrocken. Jetzt? Marquis. Jetzt? Was meinen Sie damit? Marquis. Er dürfte hoffen. Dürft er? Königin. Mit wachsender Verwirrung. Sie erschrecken mich, Marquis. Er wird doch nicht. Marquis. Hier ist er schon. Ende von Erster Akt, vierter Auftritt. Don Carlos in Pfand von Spanien. Ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller. Erster Akt, fünfter bis neunter Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Fünfter Auftritt. Die Königin Carlos. Marquis von Posa und die Marquisin von Mondekar treten nach dem Hintergrunde zurück. Carlos. Vor der Königin niedergeworfen. So ist er endlich da, der Augenblick, und Karl darf diese teure Hand berühren. Königin. Was für ein Schritt. Welch eine strafbare, tollkühne Überraschung. Stehen Sie auf. Wir sind entdeckt. Mein Hof ist in der Nähe. Carlos. Ich steh nicht auf. Hier will ich ewig knien. Auf diesem Platz will ich verzaubert liegen. In dieser Stellung angewurzelt. Königin. Rasender. Zu welcher Kühnheit führt sie meine Gnade? Wie? Wissen Sie, dass es die Königin, dass es die Mutter ist, an die sich diese verwegne Sprache richtet? Wissen Sie, dass ich, ich selbst von diesem Überfalle, dem Könige, Carlos, und dass ich sterben muss? Man reiße mich von hier aufs Blut gerüste. Ein Augenblick. Gelebt im Paradiese. Wird nicht zu teuer. Mit dem Tod gebüßt. Königin. Und Ihre Königin? Carlos. Steht auf. Gott. Gott. Ich gehe. Ich will Sie ja verlassen. Muss ich nicht. Wenn Sie es also fordern? Mutter. Mutter. Wie schrecklich spielen Sie mit mir. Ein Wink. Ein halber Blick. Ein Laut aus Ihrem Munde gebietet mir, zu sein und zu vergehen. Was wollen Sie, dass noch geschehen soll? Was unter dieser Sonne kann es geben, dass ich nicht hinzuopfern eilen will, wenn Sie es wünschen? Königin. Fliehen Sie. Carlos. O Gott. Königin. Das einzige Karl, warum ich Sie mit Tränen beschwöre. Fliehen Sie. Eh meine Damen, eh meine Kerkermeister, Sie und mich beisammenfinden und die große Zeitung vor Ihres Vaters Ohren bringen. Carlos. Ich erwarte mein Schicksal. Es sei Leben oder Tod. Wie? Habe ich darum meine Hoffnungen auf diesen einzigen Augenblick verwiesen, der Sie mir endlich ohne Zeugen schenkt, dass falsche Schrecken mich am Ziele täuschten? Nein, nein, Königin. Die Welt kann hundertmal, kann tausendmal um Ihre Pole treiben, eh diese Gunst der Zufall wiederholt. Königin. Auch soll er das in Ewigkeit nicht wieder. Unglücklicher. Was wollen Sie von mir? Carlos. O Königin, dass ich gerungen habe, gerungen wie kein Sterblicher noch Rang, ist Gott mein Zeuge. Königin. Königin, umsonst. Hin ist mein Heldenmut. Ich unterliege. Königin. Nichts mehr davon. Um meiner Ruhe willen. Königin. Carlos. Sie waren mein, im Angesicht der Welt, mir zugesprochen, von zwei großen Thronen, mir zuerkannt, von Himmel und Natur. Und Philipp. Philipp hat mir sie geraubt. Königin. Er ist Ihr Vater. Carlos. Ihr Gemahl. Königin. Der Ihnen das größte Reich der Welt zum Erbe gibt. Carlos. Und Sie zur Mutter. Königin. Großer Gott. Sie rasen. Carlos. Und weiß er auch, wie reich er ist. Hat er ein fühlend Herz, das Ihrige zu schätzen? Ich will nicht klagen. Nein, ich will vergessen, wie unaussprechlich glücklich ich an Ihrer Hand geworden wäre, wenn nur er es ist. Er ist es nicht. Er ist es nicht. Das, das ist Höllenqual. Er ist es nicht und wird es niemals werden. Du nahmst. Du nahmst mir meinen Himmel nur, um ihn in König Philipps Armen zu vertilgen. Königin. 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 Abscheulicher Gedanke. Carlos. Oh, ich weiß, wer dieser Ehe Stifter war. Ich weiß, wie Philipp lieben kann und wie er freite. Wer sind Sie denn in diesem Reich? Laß hören. Regentin etwa? Nimmermehr. Wie könnten, wo Sie Regentin sind, die Alba würgen? Wie könnte Flandern für den Glauben bluten? Wie? Oder sind Sie Philipps Frau? Unmöglich. Ich kann's nicht glauben. Eine Frau besitzt des Mannes Herz. Und wem gehört das Seine? Und bittet er nicht jede Zärtlichkeit, die ihm vielleicht in Fieberglut entwichte, dem Zepter ab und seinen grauen Haaren? Königin. Wer sagte Ihnen, dass an Philipps Seite mein Los beweinenswürdig sei? Carlos. Mein Herz, das feurig fühlt, wie es an meiner Seite beneidenswürdig wäre. Königin. Königin. Verachtung. Vergebung. Carlos. Das ist was anders. Dann. Ja. Dann Vergebung. Das wusste ich nicht, dass Sie den König lieben. Königin. Ihn Ehren ist mein Wunsch und mein Vergnügen. Königin. Carlos. Sie haben nie geliebt, Königin. Seltsame Frage. Weil es Ihr Eid verbietet, Königin. Königin. Verlassen Sie mich, Prinz, und kommen Sie zu keiner solchen Unterredung wieder. Königin. Königin. Weil es Ihr Eid, weil es Ihr Herz verbietet, Königin. Weil meine Pflicht, Unglücklicher, wozu die traurige Zergliederung des Schicksals, dem Sie und ich gehorchen müssen? Carlos. Müssen? Gehorchen müssen? Königin. Wie? Was wollen Sie mit diesem feierlichen Ton? Carlos. So viel. Dass Carlos nicht gesonnen ist, zu müssen, wo er zu wollen hat. Dass Carlos nicht gesonnen ist, der Unglückseligste, in diesem Reich zu bleiben, wenn es ihn nichts als den Umsturz der Gesetze kostet, der Glücklichste zu sein. Königin. Königin. Verstehe ich Sie. Sie hoffen noch. Sie wagen es, zu hoffen, wo alles, alles schon verloren ist. Carlos. Ich gebe nichts verloren als die Toten. Königin. Auf mich. Auf Ihre Mutter. Auf Ihre Mutter hoffen Sie. Sie sieht ihn. Sie sieht ihn lange und durchdringend an, dann mit Würde und Ernst. Warum nicht? Warum nicht? Ich fühle. Ich fühle. Aufgefallen. Sie sind für mich verloren. Oh, in diesem Gefühl liegt Hölle. Hölle liegt im Andern, sie zu besitzen. Weh. Ich fass es nicht und meine Nerven fangen an zu reißen. Königin. Königin. Beklagenswerter, teurer Karl, ich fühle, ganz fühl ich sie, die namenlose Pein, die jetzt in ihrem Busen tobt, unendlich, wie ihre Liebe ist ihr Schmerz, unendlich, wie er, ist auch der Ruhm, ihn zu besiegen. Erringen Sie ihn, junger Held, der Preis ist dieses hohen, starken Kämpfers wert, des Jünglings wert, durch dessen Herz die Tugend so vieler königlichen Ahnen rollt. Ermannen Sie sich, edler Prinz. Der Enkel des großen Karls fängt frisch zu ringen an, wo andrer Menschenkinder mutlos enden. Carlos. Zu spät, oh Gott, es ist zu spät, Königin. Ein Mann zu sein, oh Karl, wie groß wird unsere Tugend, wenn unser Herz bei ihrer Übung bricht. Hoch stellte sie die Vorsicht, höher Prinz, als Millionen ihrer anderen Brüder. Parteilich gab sie ihrem Liebling, was sie anderen nahm, und Millionenfragen verdiente der im Mutterleibe schon, mehr als wir anderen Sterblichen zu gelten. Auf, retten Sie des Himmels Billigkeit, verdienen Sie, der Welt voranzugehen, und opfern Sie, was keiner opferte. Carlos. Das kann ich auch, sie zu erkämpfen, hab ich Riesenkraft, sie zu verlieren, keine. Königin. Gestehen Sie es, Carlos, trotz ist es und Bitterkeit und Stolz, was Ihre Wünsche so wütend nach der Mutter zieht. Die Liebe, das Herz, das Sie verschwenderisch mir opfern, gehört den Reichen an, die Sie dereinst regieren sollen. Sehen Sie, Sie prassen von Ihres Mündels anvertrautem Gut. Die Liebe ist ihr großes Amt. Bis jetzt verirrte sie zur Mutter. Bringen Sie, o bringen Sie sie, ihren künftigen Reichen, und fühlen Sie, statt Deutschen des Gewissens, die Wollust, Gott zu sein. Elisabeth war ihre erste Liebe, ihre zweite sei Spanien. Wie gerne, guter Karl, will ich der besseren Geliebten weichen. Carlos. Wirft sich von Empfindung überwältigt zu ihren Füßen. Wie groß Sie sind, o himmlische, ja, alles, was Sie verlangen, will ich tun, es sei, er steht auf. Hier stehe ich in der Allmachthand und schwöre und schwöre Ihnen, schwöre Ewiges, o Himmel, Nein, nur ewiges Verstummen, doch ewiges Vergessen nicht. Königin. Wie könnte ich von Carlos fordern, was ich selbst zu leisten, nicht willens bin? Marquis. Eilt aus der Allee. Der König. Königin. Gott. Marquis. Hinweg, hinweg, hinweg aus dieser Gegend, Prinz. Königin. Sein Argwohn ist fürchterlich. Erblickt er sie. Carlos. Ich bleibe. Königin. Und wer wird dann das Opfer sein? Carlos. Zieht den Marquis am Arme. Fort, fort, komm, Roderich. Er geht und kommt noch einmal zurück. Was darf ich mit mir nehmen? Königin. Die Freundschaft ihrer Mutter. Carlos. Freundschaft. Mutter. Königin. Und diese Tränen aus den Niederlanden. Sie gibt ihm einige Briefe. Karl und der Marquis gehen ab. Die Königin sieht sich unruhig nach ihren Damen um, welche sich nirgends erblicken lassen. Wie sie nach dem Hintergrunde zurückgehen will, erscheint der König. Sechster Auftritt. König. Königin. Herzog Alba. Graf Lerma. Domingo. Einige Damen und Granden, welche in der Entfernung zurückbleiben. König. Sieht mit Befremdung umher und schweigt eine Zeit lang. Was seh ich? Sie hier? So allein, Madame? Und auch nicht eine Dame zur Begleitung? Das wundert mich. Wo blieben ihre Frauen? Königin. Mein gnädigster Gemahl. König. Warum allein? Zum Gefolge. Von diesem unverzeihlichen Versehen soll man die strengste Rechenschaft mir geben. Wer hat das Hofamt bei der Königin? Wen traf der Rang, sie heute zu bedienen? Königin. Königin. Oh, zürnen sie nicht, mein Gemahl. Ich selbst, ich bin die Schuldige. Auf mein Geheiß entfernte sich die Fürstin Eboli. König. Auf ihr Geheiß? Königin. Die Kammerfrau zu rufen, weil ich nach der Infantin mich gesehnt. König. Und darum die Begleitung weggeschickt. Doch dies entschuldigt nur die erste Dame. Wo war die zweite? Mondeka, welche indessen zurückgekommen ist und sich unter die übrigen Damen gemischt hat, tritt hervor. Ihre Majestät, ich fühle, dass ich strafbar bin. König. Deswegen vergönne ich Ihnen zehn Jahre Zeit, fern von Madrid darüber nachzudenken. Die Marquisin tritt mit weinenden Augen zurück. Allgemeines Stillschweigen. Alle Umstehenden sehen bestürzt auf die Königin. Königin. Marquisin. Wen? Beweinen Sie? Zum König. Hab ich gefehlt, mein gnädigster Gemahl, so sollte die Königskrone dieses Reichs, wonach ich selber nie gegriffen habe, mich zum Mindesten vor dem Erröten schützen. Gibt's ein Gesetz in diesem Königreich, das vor Gericht monarchischen Töchter fordert? Bloß Zwang bewacht die Frau in Spaniens? Schützt sie ein Zeuge mehr als ihre Tugend? Und jetzt Vergebung, mein Gemahl. Ich bin es nicht gewohnt, die mir mit Freude dienten, in Tränen zu entlassen. Mondeka. Sie nimmt ihren Gürtel ab und überreicht ihn der Marquisin. Den König haben Sie erzürnt, nicht mich. Drum nehmen Sie dies Denkmal meiner Gnade und dieser Stunde. Meiden Sie das Reich. Sie haben nur in Spanien gesündigt. In meinem Frankreich wischt man solche Tränen mit Freuden ab. Oh, muss mich's ewig mahnen. Sie lehnt sich an die Oberhofmeisterin und bedeckt das Gesicht. In meinem Frankreich war's doch anders. König. In einiger Bewegung. Konnte ein Vorwurf meiner Liebe Sie betrüben? Ein Wort betrüben, das die zärtlichste Bekümmernis auf meine Lippen legte? Er wendet sich gegen die Grandessa. Hier stehen die Vasallen meines Throns. Sank je ein Schlaf auf meine Augenlider, ich hätte denn am Abend jedes Tags berechnet, Wie die Herzen meiner Völker in meinen fernsten Himmelsstrichen schlagen. Und sollt' ich ängstlicher für meinen Thron als für die Gattin meines Herzens beben? Für meine Völker kann mein Schwert mir haften und... Herzog Alba. Dieses Auge nur für meines Weibes Liebe. Königin. Wenn ich sie beleidigt habe, mein Gemahl. König. Ich heiße der reichste Mann in der getauften Welt. Die Sonne geht in meinem Staat nicht unter. Doch alles das besaß ein anderer schon, wird nach mir mancher andere noch besitzen. Das ist mein Eigen. Was der König hat, gehört dem Glück. Elisabeth dem Philipp. Hier ist die Stelle, wo ich sterblich bin. Königin. Sie fürchten, Sire. König. Dies graue Haar doch nicht. Wenn ich einmal zu fürchten angefangen, hab ich zu fürchten aufgehört. Zu den Granden. Ich zähle die Großen meines Hofs. Der Erste fehlt. Wo ist Don Carlos, mein Infant? Niemand antwortet. Der Knabe Don Carl fängt an, mir fürchterlich zu werden. Er meidet meine Gegenwart, seitdem er von Alcarlas hoher Schule kam. Sein Blut ist heiß. Warum sein Blick so kalt, so abgemessen festlich sein Betragen. Seid wachsam. Ich empfehle es euch. Alba. Ich bin's. Solang ein Herz an diesen Panzer schlägt, mag sich Don Philipp ruhig schlafen legen. Wie Gottes Scherub vor dem Paradies steht Herzog Alba vor dem Thron. Lerma. Darf ich dem Weisesten der Könige in Demut zu widersprechen wagen? Allzu tief verehr ich meines Königs Majestät, als seinen Sohn so rasch und streng zu richten. Ich fürchte viel von Carlos' heißem Blut, doch nichts von seinem Herzen. König. Graf von Lerma. Ihr redet gut, den Vater zu bestechen. Des Königs Stütze wird der Herzog sein. Nichts mehr davon. Er wendet sich gegen sein Gefolge. Jetzt eil ich nach Madrid. Mich ruft mein königliches Amt. Die Pest der Ketzerei steckt meine Völker an. Der Aufruhr wächst in meinen Niederlanden. Es ist die höchste Zeit. Ein schauerndes Exempel soll die Irrenden bekehren. Den großen Eid, den alle Könige der Christenheit geloben, löse ich morgen. Dies Blutgericht soll ohne Beispiel sein. Mein ganzer Hof ist feierlich geladen. Er führt die Königin hinweg, die übrigen folgen. Siebter Auftritt. Don Carlos mit Briefen in der Hand. Marquis von Posa kommen von der entgegengesetzten Seite. Carlos. Ich bin entschlossen. Flandern sei gerettet. Sie will es. Das ist mir genug. Marquis. Auch ist kein Augenblick mehr zu verlieren. Herzog von Alba, sagt man, ist im Kabinett bereits zum Gouverneur ernannt. Carlos. Gleich morgen verlang ich Audienz bei meinem Vater. Ich fordere dieses Amt für mich. Es ist die erste Bitte, die ich an ihn wage. Er kann sie mir nicht weigern. Lange schon sieht er mich ungern in Madrid. Welch ein willkommener Vorwand, mich entfernt zu halten. Und, soll ich dir's gestehen, Roderich? Ich hoffe mehr. Vielleicht gelingt es mir, von Angesicht zu Angesicht mit ihm, in seiner Gunst, mich wiederherzustellen. Er hat noch nie die Stimme der Natur gehört. Lass mich versuchen, Roderich. Was sie auf meinen Lippen wird vermögen. Marquis. Jetzt endlich hör ich meinen Carlos wieder. Jetzt sind sie wieder ganz sie selbst. Achter Auftritt. Graf Lerma. Die vorigen. Lerma. Soeben hat der Monarch Aranjuez verlassen. Ich habe den Befehl. Carlos. Schon gut, Graf Lerma. Ich treffe mit dem König ein. Marquis. Macht Miene, sich zu entfernen. Mit einigem Zeremoniell. Sonst haben mir eure Hoheit nichts mehr aufzutragen? Carlos. Nichts, Chevalier. Ich wünsche ihnen Glück zu ihrer Ankunft in Madrid. Sie werden noch mehreres von Flandern mir erzählen. Zu Lerma. Welcher noch wartet. Ich folge gleich. Graf Lerma geht ab. Neunter Auftritt. Don Carlos. Der Marquis. Carlos. Ich habe dich verstanden. Ich danke dir. Doch diesen Zwang entschuldigt nur eines dritten Gegenwart. Sind wir nicht Brüder? Dieses Possenspiel des Ranges sei künftig hin aus unserem Bund verwiesen. Berede dich, wir beide hätten uns auf einem Ball mit Masken eingefunden, in Sklavenkleider du und ich aus Laune in einen Purpur eingemummt. Solange der Fasching wert, verehren wir die Lüge, der Rolle treu mit lächerlichem Ernst, den süßen Rausch des Haufens nicht zu stören. Doch durch die Larve winkt dein Karl dir zu. Du drückst mir im Vorübergehen die Hände und wir verstehen uns. Machi. Der Traum ist göttlich, doch wird er nie verfliegen? Ist mein Karl auch seiner so gewiss, den Reizungen der unumschränkten Majestät zu trotzen? Noch ist ein großer Tag zurück, ein Tag, wo dieser Heldensinn, ich will sie mahnen, in einer schweren Probe sinken wird. Don Philipp stirbt. Karl erbt das größte Reich der Christenheit. Ein ungeheurer Spalt reißt vom Geschlecht der Sterblichen ihn los. Und Gott ist heut, wer gestern Mensch noch war. Jetzt hat er keine Schwächen mehr. Die Pflichten der Ewigkeit verstummen ihm. Die Menschheit, noch heut ein großes Wort in seinem Ohr, verkauft sich selbst und kriecht um ihren Götzen. Sein Mitgefühl löscht mit dem Leiden aus. In Wollüsten ermattet seine Tugend. Für seine Torheit schickt ihm Peru Gold, für seine Laster zieht sein Hof ihm Teufel. Er schläft berauscht in diesem Himmel ein, den seine Sklaven listig um ihn schufen. Lang, wie sein Traum, währt seine Gottheit. Wehe dem Rasenden, der ihn mitleidig weckte. Was aber würde roderisch? Die Freundschaft ist wahr und kühn. Die kranke Majestät hält ihren fürchterlichen Strahl nicht aus. Den Trotz des Bürgers würden sie nicht dulden. Ich nicht den Stolz des Fürsten. Carlos. Wahr und schrecklich ist dein Gemälde von Monarchen. Ja, ich glaube dir. Doch nur die Wollust schloß dem Laster ihre Herzen auf. Ich bin noch rein, ein dreihundzwanzigjähriger Jüngling. Was vor mir tausende gewissenlos in schwelgenden Umarmungen verprassten, des Geistes beste Hälfte Männerkraft, hab ich dem künftigen Herrscher aufgehoben. Was könnte dich aus meinem Herzen drängen, wenn es nicht Weiber tun? Mackie. Ich selbst. Könnt ich so innig sie noch lieben? Karl. Wenn ich sie fürchten müsste? Carlos. Das wird nie geschehen. Bedarfst du meiner? Hast du Leidenschaften, die von dem Throne betteln? Reizt dich Gold? Du bist ein reicherer Untertan, als ich ein König je sein werde. Geizest du nach Ehre? Schon als Jüngling hattest du ihr Maß erschöpft. Du hast sie ausgeschlagen. Wer von uns wird der Gläubiger des Andern und wer der Schuldner sein? Du schweigst? Du zitterst vor der Versuchung? Nicht gewisser? Bist du deiner selbst? Mackie. Wohl an. Ich weiche. Hier meine Hand. Carlos. Der meinige? Mackie. Auf ewig und in des Wortes verwegenster Bedeutung. Carlos. So treu und warm, wie heute dem Infanten auch der mal einst dem König zugetan. Mackie. Das schwör ich Ihnen. Carlos. Dann auch, wenn der Wurm der Schmeichelei mein unbewachtes Herz umklammerte, wenn dieses Auge Tränen verlernte, dir sonst geweint, dies Ohr, dem Flehen sich verriegelte, Willst du, ein schreckenloser Hüter meiner Tugend, mich kräftig fassen, meinen Genius bei seinem großen Namen rufen? Mackie. Ja. Ja. Und jetzt noch eine Bitte. Nenn mich du. Ich habe deinesgleichen stets beneidet um dieses Vorrecht der Vertraulichkeit. Dies brüderliche Du betrügt mein Ohr, mein Herz mit süßen Ahnungen von Gleichheit. Keinen Einwurf. Was du sagen willst, errat' ich. Dir ist es Kleinigkeit, ich weiß, doch mir, dem Königssohne, ist es viel. Willst du mein Bruder sein, Mackie? Dein Bruder. Carlos. Jetzt zum König. Ich fürchte nichts mehr. Arm in Arm mit dir, so forder' ich mein Jahrhundert in die Schranken. Sie gehen ab. Ende von erster Akt Don Carlos In Fun von Spanien Ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller Zweiter Akt Erster bis vierter Auftritt Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Im königlichen Palast zu Madrid Erster Auftritt König Philipp unter einem Thronhimmel Herzog von Alba in einiger Entfernung von dem König mit bedecktem Haupt Carlos Carlos Den Vortritt hat das Königreich Sehr gerne steht Carlos dem Minister nach Er spricht für Spanien Ich bin der Sohn des Hauses Er tritt mit einer Verbeugung zurück Philipp Der Herzog bleibt Und der Infant mag reden Carlos Sich gegen Alba wendend So muss ich denn von ihrer Großmut Herzog Den König mir als ein Geschenk erbitten Ein Kind Sie wissen ja Kann mancherlei an seinen Vater auf dem Herzen tragen Das nicht für einen Dritten taugt Der König soll ihnen unbenommen sein Ich will den Vater nur für diese kurze Stunde Philipp Hier steht sein Freund Carlos Hab ich es auch verdient, den meinigen im Herzog zu vermuten? Philipp Auch je verdienen mögen Mir gefallen die Söhne nicht, die bessere Wahlen treffen als ihre Väter Carlos Kann der Ritterstolz des Herzogs Alba diesen Auftritt hören? So wahr ich lebe Den Zudringlichen Der zwischen Sohn und Vater unberufen Sich einzudrängen nicht errötet Der in seines Nichts durchbohrendem Gefühle So dazustehen Sich verdammt Möcht ich bei Gott und Geld sein Diadem nicht spielen Philipp Verlässt seinen Sitz mit einem zornigen Blick auf den Prinzen Entfernt euch, Herzog Dieser geht nach der Haupttüre, durch welche Carlos gekommen war Der König winkt ihm nach einer anderen Nein, ins Kabinett, bis ich euch rufe Zweiter Auftritt König Philipp Die Wonne dieses Kusses war ihrem Kinde lange nicht gegönnt Warum von ihrem Herzen mich so lange verstoßen, Vater? Was hab ich getan? Philipp Infant Dein Herz weiß nichts von diesen Künsten Erspare sie Ich mag sie nicht Carlos Aufstehend Das war es Da hör ich ihre Höflinge, mein Vater Es ist nicht gut bei Gott Nicht alles gut Nicht alles, was ein Priester sagt Nicht alles, was eines Priesters Kreaturen sagen Ich bin nicht schlimm, mein Vater Heißes Blut ist meine Bosheit Mein Verbrechen Jugend Schlimm bin ich nicht Schlimm wahrlich nicht Wenn auch oft, wenn auch oft wilde Wallungen Mein Herz verklagen Mein Herz ist gut Philipp Dein Herz ist rein Ich weiß es Wie dein Gebet Carlos Jetzt oder nie Wir sind allein Der Etikette Bange Scheidewand Ist zwischen Sohn und Vater Eingesunken Jetzt oder nie Ein Sonnenstrahl der Hoffnung Glänzt in mir auf Und eine süße Ahnung Fliegt durch mein Herz Der ganze Himmel Beugt mit Scharen Froher Engel sich herunter Voll Rührung Sieht der Dreimalheilige Dem großen, schönen Auftritt zu Mein Vater Versöhnung Er fällt ihm zu Füßen Philipp Lass mich und steh auf Carlos Versöhnung Philipp Will sich von ihm losreißen Zu kühn Wird mir dies Gaukelspiel Carlos Zu kühn Die Liebe deines Kindes Philipp Vollends Tränen Unwürdiger Anblick Geh aus meinen Augen Carlos Jetzt oder nie Versöhnung, Vater Philipp Weg Aus meinen Augen Komm mit Schmach bedeckt Aus meinen Schlachten Meine Arme sollen geöffnet sein Dich zu empfangen So Verwarf ich dich Die feige Schuld allein Wird sich in solchen Quellen Schimpflich waschen Wer zu bereuen Nicht errötet Wer zu bereuen nicht errötet Wird sich Reue nie ersparen Carlos Wer ist das Durch welchen Missverstand Hat dieser Fremdling Zu Menschen Sich verirrt Die ewige Beglaubigung Der Menschheit Sind ja Tränen Sein Aug ist trocken Ihn gebar kein Weib Oh, zwingen sie Die nie benetzten Augen Noch zeitig Tränen Einzulernen Sonst Sonst möchten sie's In einer harten Stunde Noch nachzuholen haben Philipp Denkst du Den schweren Zweifel Deines Vaters Mit schönen Worten Zu erschüttern? Carlos Zweifel? Ich will ihn tilgen Diesen Zweifel Will mich hängen An das Vaterherz Will reißen Will mächtig reißen An dem Vaterherzen Bis dieses Zweifels Felsenfeste Rinde Von diesem Herzen Niederfällt Wer sind sie Die mich Aus meines Königs Gunst vertreiben Was bot der Mönch Dem Vater Für den Sohn Was wird ihm Alba Für ein kinderlos Verscherztes Leben Zur Vergütung Geben Sie wollen Liebe Hier In diesem Busen Springt eine Quelle Frischer Feuriger Als in den Trüben Sumpfigen Behältern Die Philips Gold Erst öffnen Muss Philipp Vermeßner Halt ein Die Männer Die du wagst Zu schmähn Sind die geprüften Diener Meiner Wahl Und du Wirst sie Verehren Carlos Nimmermehr Ich Ich fühle mich Was ihre Alba Leisten Das kann Auch Karl Und Karl Kann mehr Was fragt Zusein Will sie Feurig Lieben Nur Hassen Sie mich Nicht Mehr Wie Entzückend Und süß Ist es In einer Schönen Seele Verherrlicht Uns Zu Fühlen Es Zu Wissen Dass Unsre Freude Fremde Wangen Rötet Dass Unsre Angst In Fremden Busen Zittert Dass Unsre Leiden Fremde Augen Wässern Wie Schön Ist es Und Herrlich Hand In Hand Mit Einem Teuern Viel Geliebten Sohn Der Jugend Rosenbahn Zurück Zueilen Des Lebenstraum Noch Einmal Durch Zuträumen Wie Groß Und Süß In Seines Kindes Tugend Unsterblich Unvergänglich Fort Zudauern Wohltätig Für Jahrhunderte Wie Schön Zu Pflanzen Was Ein Lieber Sohn Einst Erntet Zu Sammeln Was Ihm Wuchern Wird Zu Ahnen Wie Hoch Sein Dank Einst Flammen Wird Mein Vater Das Das Zu Aran Aranjuez Erzählten Philipp Philipp Zu Heftig Gebrausts Gehren Schulden Er Er Ist Da Der Große Schöne Augenblick Der Endlich Des Hohen Fundes Zinsen Von Mir Fordert Mich Ent Wie ehrenvoll Träumender Deiner Schicken Schicken Mich So Nicht Weg Mit Dieser Üblen Antwort Möcht Ich Nicht Gern Entlassen Sein Nicht Gern Entlassen Sein Mit Diesem Schweren Herzen Behandeln Sie Mich Gnädiger Es Ist Mein Dringendes Bedürfnis Ist Mein Letzter Verzweifelter Versuch Ich Kann's Nicht Fassen Nicht Standhaft Tragen Wie Ein Mann Dass Sie Mir Alles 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 So Verweigern Jetzt Lassen Sie Mich Von Sich Unerhört Von Tausend Süßen Ahnungen Betrogen Geh Ich Aus Ihrem Angesicht Ihr Alba Und Ihr Domingo Werden Siegreich Thronen Wo Jetzt Ihr Kind Im Staub Geweint Die Schar Der Höflinge Die Bebende Grandessa Der Mönche Sünder Bleiche Zunft Wahrzeuge Als Sie Mir Feierlich Gehör Geschenkt Beschämen Sie Mich Nicht So Tödlich Vater Verwunden Sie Mich Nicht Dem Frechen Hohn Des Hofgesindes Schimpflich Mich Zu Opfern Das Fremdlinge Von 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 Gnade Schwelgen Ihr Carlos Nichts Erbitten Kann Zum Pfande Dass Sie Mich Ehren Wollen Schicken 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 Mich Mit Dem Heer Nach Flandern Philipp Wiederhole Dies Wort Nicht Mehr Bei Deines Königs Zorn Carlos Ich Ich Wage Meines Königs Zorn Und Bitte Zum Letzten Mal Vertrauen Sie Mir Flandern Ich Soll Und Muss Aus Spanien Mein Hier Sein Ist Atem Holen Unter Henkers Hand Schwer Liegt Der Himmel Zu Madrid Auf Mir Wie Das Bewusstsein Eines Mords Nur Schnelle Veränderung Des Himmels Kann Mich Heilen Wenn Sie Mich Retten Wollen Schicken Sie Mich Ungesäumt Nach Flandern Philipp Mit Erzwungener Gelassenheit Solche Kranke Wie Du Mein Sohn Verlangen Gute Pflege Und Wohnen Unterm Aug Des Arztes Du Bleibst In Spanien Der Herzog Geht Nach Flandern Carlos Außer Sich Oh Jetzt Umringt Mich Gute Geister Philipp Der Einen Schritt Zurück Tritt Halt Was Wollen Diese Minen Sagen Carlos Carlos Schwankender Stimme Vater Unwiderruflich Bleibt's Bei der Entscheidung Philipp Sie Kam Vom König Carlos Mein Geschäft Ist Aus Geht Ab In Heftiger Bewegung Dritter Auftritt Philipp Bleibt Eine Zeitlang In Düsteres Nachdenken Versunken Stehen Endlich Geht Er Einige Schritte Im Saale Auf Und Nieder Alba Nähert Sich Verlegen Philipp Seit Jede Stunde Des Befehls Gewertig Nach Brüssel Abzugehen Alba Alles Steht Bereit Mein König Philipp Eure Vollmacht Liegt Versiegelt Schon Im Kabinett Indessen Nehmt Euren Urlaub Von Der Königin Und Zeiget Euch Zum Abschied Dem Infanten Alba Mit Den Gebärden Eines Wütenden Sah Ich Ihn Eben Diesen Saal Verlassen Auch Eure Königliche Majestät Sind Außer Sich Und Scheinen Tief Bewegt Vielleicht Der Inhalt Des Gesprächs Philipp Nach Einigem Auf Und Nieder Gehen Der Inhalt War Herzog Alba Der König Bleibt Mit Dem Aug Auf Ihm Haften Finster Gerne Mag Ich Hören Dass Carlos Meine Räte Hasst Doch Mit Verdruss Entdeck Ich Dass Er Sie Verachtet Alba Entfärbt Sich Und Will Auffahren Philipp Jetzt Keine Antwort Ich Erlaube Euch Den Prinzen Zu Versöhnen Alba Sire Sire Philipp Sagt An Wer War Es Doch Der Mich Zum Ersten Mal Vor Meines Sohnes Schwarzem Anschlag Warnte Da Da Hört Ich Euch Und Nicht Auch Ihn Ich Will Die Probe Wagen Herzog Künftig Steht Carlos Meinem Throne Näher Geht Der König Begibt Sich In Das Kabinett Der Herzog Entfernt Sich Durch Eine Andere Türe Ein Vorsaal Vor Dem Zimmer Der Königin Vierter Auftritt Don Carlos Kommt Im Gespräch Mit Einem Pagen Durch Die Mitteltüre Die Hofleute Welche Sich Im Vorsaal Befinden Zerstreuen Sich Bei Seiner Ankunft In Den Angrenzenden Zimmern Carlos Ein Brief An Mich Wozu Denn Dieser Schlüssel Und Beides Mir So Heimlich Überliefert Komm Näher Wo Empfingst Du Das Page Geheimnisvoll Wie Mich Die Dame Merken Lassen Will Sie Lieber Erraten Als Beschrieben Sein Carlos Zurückfahrend Die Dame Indem er Den Pagen Tritt Dein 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 Dient Dem Könige Und Ist Ein Kind Des Landes Page Er Fiel Bei Sankt Quentin Ein Oberster Der Reiterei Des Den Wartet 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 Den Furchtsamen Und Schöner Lohn Auf Den Bescheidenen Dulder Wie Aus Einer Betäubung Erwachend Ich Träume Nicht Ich Rase Nicht Das Ist Mein Rechter Arm Das Ist Mein Schwert Das Sind Geschriebene Silben Es Ist Wahr Und Wirklich Ich Bin Geliebt Ich Bin Es Ja Ich Bin Ich Bin Geliebt Außer Fassung Durchs Zimmer Stürzend Und Die Arme Zum Himmel Empor Geworfen Page So Kommen Sie Mein Prinz Ich Führe Sie Carlos Erst Lass Mich Zu Mir Selber Kommen Zittern Nicht Alle Schrecken Dieses Glücks Noch In Mir Hab Ich So Stolz Gehofft Hab Ich Das Je Zu Träumen Mir Getraut Wo Ist Der Mensch Der Sich So Schnell Gewöhnte Gott Zu Sein Wer War Ich Und Wer Bin Ich Nun Das Ist Ein Andrer Himmel Eine Andre Sonne Als Vorhin Da Gewesen War Sie Liebt Mich Page Will Ihn Fortführen Prinz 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 Hier Ist Der Ort Nicht Sie Vergessen Carlos Von Einer Plötzlichen Erstarrung Ergriffen Den König So viel So viel Diese Brust Vermauern Soll Ist Schrecklich Den Pagen Bei der Hand Fassend Und Beiseite Führend Was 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 Gesehen Hörst Du Und Nicht Gesehen Sei Wie Ein Sarg In Deiner Brust Versunken Jetzt Geh Ich Will Mich Finden Geh Man Darf Uns Hier Nicht Treffen Geh Page Will Fort Carlos Doch Halt Doch Höre Der Page Kommt Zurück Carlos Legt Ihm Eine Hand Auf Die Schulter Und Sieht Ihm Ernst Und Feierlich Ins Gesicht Du Nimmst Ein Schreckliches Geheimnis Mit Dass Jenen Starken Giften Gleich Die Schale Worin Es Aufgefangen Wird Zersprengt Beherrsche Deine Minen Gut Dein Kopf Erfahre Niemals Was Dein Busen Hütet Sei Wie Das Tote Sprachrohr Das Den Schall Empfängt Und Wiedergibt Und Selbst Nicht Höret Du Bist Ein Knabe Sei Es Immerhin Und Fahre Fort Den Fröhlichen zu spielen Wie gut Verstands Die Kluge Schreiberin Der Liebe Einen Boten Auszulesen Hier Sucht Der König Seinen Nattern Nicht Bage Und Ich Mein Prinz Ich Werde Stolz Drauf Sein Um Ein Geheimnis Reicher Mich Zu Wissen Als Selbst Der König Carlos Eitler Junger Thor Das Ist's Wovor Du Zittern Musst Geschieht's Dass Wir Uns Öffentlich Begegnen Schüchtern Mit Unterwerfung Nahst Du Mir Lass Nie Die Eitelkeit Zu Winken Dich Verführen Wie Gnädig Der Infant Dir Sei Du Kannst Nicht Schwerer Sündigen Mein Sohn Als Wenn Du Mir Gefällst Was Du Mir Künftig Magst Zu Hinterbringen Haben Sprich Es Nie Mit Silben Aus Vertrau Es Nie Den Lippen Den Allgemeinen Fahrweg Der Gedanken Betrete Deine Zeitung Nicht Du Sprichst Mit Deinen Wimpern Deinem Zeigefinger Ich höre Dir Mit Blicken Zu Die Luft Das Licht Um Uns Ist Philipps Kreatur Die Tauben Wände Stehn In Seinem Solde Man Kommt Das Zimmer Der Königin Öffnet Sich Und Der Herzog Von Alba Tritt Heraus Hinweg Auf Wiedersehen Page Prinz Dass Sie Das Rechte Zimmer Nur Nicht Fehlen Ab Carlos Es Ist Der Herzog Nein Doch Nein Schon Gut Ich Finde Mich Ende von Zweiter Akt Vierter Auftritt Don Carlos In Pfand von Spanien Ein Dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller Zweiter Akt Fünfter bis siebter Auftritt Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Fünfter Auftritt Don Carlos Herzog Von Alba Alba Ihm In Den Weg Tretend Zwei Worte Gnädger Prinz Carlos Ganz Recht Schon Gut Ein Andermal Er Will Gehen Alba Der Ort Scheint Freilich Nicht Der Schicklichste Vielleicht Gefällt es Eurer Königlichen Hoheit Auf Ihrem Zimmer Mir Gehör Zu Geben Carlos Wozu Das kann Geschehen Geschehen Schnell Nur Kurz Alba Was Was Eigentlich Hierher Mich Führt Ist Eure Hoheit Untertängen Dank Für Das Bewusste Abzutragen Carlos Dank Mir Dank Wofür Und Dank Von Herzog Alba Alba Denn Kaum Dass Sie Das Zimmer Des Monarchen Verlassen Hatten Wart Mir Angekündigt Nach Brüssel Abzugehen Carlos Brüssel So Alba Wem Sonst Mein Prinz Als Ihrer Gnädigen Verwendung Bei Des Königs Majestät Kann Ich Es Zuzuschreiben Haben Carlos Mir Mir Ganz Und Gar Nicht Mir Wahrhaftig Nicht Sie Reisen Reisen Sie Mit Gott Alba Sonst Nichts Das Nimmt Mich Wunder Eure Hoheit Hätten Mir Weiter Nichts Nach Flandern Auf Zutragen Carlos Was Sonst Was Dort Alba Doch Schien Es Noch Vor Kurzem Als Forderte Das Schicksal Dieser Länder Don Carlos Eigne Gegenwart Carlos Wieso Doch Ja Ja Recht Das War Vorhin Das Ist Auch So Ganz Gut Recht Gut Um So Viel Besser Alba Ich Höre Mit Verwunderung Carlos Nicht Mit Ironie Sie Sind Ein Großer General Wer Weiß Das Nicht Der Neid Muss Es Beschwören Ich Ich Bin Ein Junger Mensch So Hat Es Auch Der König Gemeint Der König Hat Ganz Recht Ganz Recht Ich Sehs Jetzt Ein Ich Bin Vergnügt Und Also Genug Davon Glück Auf Den Weg Ich Kann Jetzt Wie Sie Sehen Schlechter Dings Ich Bin Soeben Etwas Überhäuft Das Weitere Auf Morgen Oder Wenn Sie Wollen Oder Wenn Sie Von Brüssel Wieder Kommen Alba Wie Carlos Nach Einigem Stillschweigen Wie Er Sieht Dass Der Herzog Noch Immer Bleibt Sie Nehmen Gute Jahrszeit Mit Die Reise Geht Über Mailand Lothringen Burgund Und Deutschland Deutschland Recht In Deutschland War Es Da Kennt Man Sie Wir Haben Jetzt April Mai Junius Im Julius Ganz Recht Und Spätestens Zu Anfang Des August Sind Sie In Brüssel Oh Ich Zweifle Nicht Man Wird Sehr Bald Von Ihren Siegen Hören Sie Werden Unsers Gnädigsten Vertrauens Sich Wert Zu Machen Wissen Alba Mit Bedeutung Werde Ich Das In Meines Nichts Durchbohrendem Gefühle Carlos Nach Einigem Stillschweigen Mit Würde Und Stolz Sie Sind Empfindlich Herzog Und Mit Recht Es War Ich Muss Bekennen Wenig Schonung Von meiner Seite Waffen Gegen Sie Zu Führen Die Sie Nicht Im Stande Sind Mir Zu Erwidern Alba Nicht Im Stande Carlos Ihm Lächelnd Die Hand Reichend Schade Dass Mirs Gerade Jetzt An Zeit Gebricht Den Würdgen Kampf Mit Alba Auszufechten Ein Andermal Alba Prinz Wir Verrechnen Uns Auf Ganz Verschiedene Weise Sie Zum Beispiel Sie Sehen Sich Um Zwanzig Jahre Später Ich Sie Um Ebenso Viel Früher Carlos Nun Alba Und Dabei Fällt Mir Ein Wie Viele Nächte Bei Seiner Schönen Portugiesischen Gemahlin Ihrer Mutter Der Monarch Wohl Drum Gegeben Hätte Einen Arm Wie Diesen Seiner Krone Zu Erkaufen Ihm Mocht es Wohl Bekannt Sein Wie Viel Leichter Die Sache Sei Monarchen Fort Zupflanzen Als Monarchien Wie Viel Schneller Mann Die Welt Mit Einem Könige Versorge Als Könige Mit Einer Welt Carlos Sehr Wahr Doch Herzog Alba Doch Alba Und Und Viel Blut Blut Ihres Volkes Fließen Musste Bis Zwei Tropfen Sie Zum König Machen Konnten Carlos Sehr Wahr Bei Gott Und In Zwei Worte Alles Gepresst Was Des Verdienst Des Stolz Dem Stolze Des Glücks Entgegensetzen Kann Doch Nun Die Anwendung Doch Herzog Alba Alba Wehe Dem Zarten Wiegenkinde Majestät Das Seiner Amme Spotten Kann Wie Sanft Mag's Auf Dem Weichen Kissen Unser Siege Sich Schlafen Lassen An Der Krone Funkeln Die Perlen Nur Und Freilich Nicht Die Wunden Mit Denen Sie Errungen Wart Dies Schwert Schrieb Fremden Völkern Spanische Gesetze Es Blitzte Dem Gekreuzigten Voran Und Zeichnete Dem Samenkorn Des Glaubens Auf Diesem Weltteil Blut Gefurschen Vor Gott Richtete Im Himmel Ich Auf Erden Carlos Gott Oder Teufel Gilt Gleich Viel Sie Waren Sein Rechter Arm Ich Weiß Das Wohl Und Jetzt Nichts Mehr Davon Ich Bitte Vor Gewissen Erinnerungen Möcht Ich Gern Mich Hüten Ich Ehre Meines Vaters Wahl Mein Vater Braucht Einen Alba Dass Er Diesen Braucht Das Ist Es Nicht Worum Ich Ihn Beneide Sie Sind Ein Großer Mann Auch Auch Das Mag Sein Ich Glaube Es Fast Nur Fürcht Ich Kamen Sie Um Wenige Jahrtausende Zu Zeitig Ein Alba Sollt Ich Meinen War Der Mann Am Ende Aller Tage Zu Erscheinen Dann Wenn Des Lasters Riesentrotz Die Langmut Des Himmels Aufgezehrt Die Reiche Ernte Der Missetat In Vollen Halmen Steht Und Einen Schnitter Sonderbeispiel Fordert Dann Stehen Sie An Ihrem Platz Oh Gott Mein Paradies Mein Flandern Doch Ich Soll Es Jetzt Nicht Denken Still Davon Man Spricht Sie Führten Einen Vorrat Blutsentenzen Im Voraus Unterzeichnet Mit Die Vorsicht Ist Lobenswert So Braucht Man Sich Vor Keiner Schikane Mehr Zu Fürchten O Mein Vater Wie Schlecht Verstand Ich Deine Meinung Härte Gab Ich Dir Schuld Weil Du Mir Ein Geschäft Verweigert Ist Wo Deine Alba Glänzen Es war Der Anfang Deiner Achtung Alba Prinz Dies Wort Verdiente Carlos Auffahrend Was Alba Doch Davor Schützt Sie Der Königs Sohn Carlos Nach dem Schwert Greifend Das Fordert Blut Das Schwert Gezogen Herzog Alba Alba Kalt Gegen wen Carlos Heftig Auf ihn Eindringend Das Schwert Gezogen Ich Durchstoße Sie Alba Zieht Wenn Es Denn Sein Muss Sie Fechten Sechster Auftritt Die Königin Don Carlos Herzog Von Alba Königin Welche Erschrocken Aus Ihrem Zimmer Tritt Bloße Schwerter Zum Prinzen Unwillig Und Mit Gebietender Stimme Carlos Carlos Vom Anblick Der Königin Außer Sich Gesetzt Lässt Den Arm Sinken Steht Ohne Bewegung Und Sinnlos Dann Eilt Er Auf Den Herzog Zu Und Küsst ihn Versöhnung Herzog Alles Sei Vergeben Er Wirft Sich Stumm Zu Der Königin Füßen Steht Dann Rasch Auf Und Eilt Außer Fassung Fort Alba Der Voll Erstaunen Dasteht Und Kein Auge Von Ihnen Verwendet Bei Gott Das Ist Doch Seltsam Königin Steht Einige Augenblicke Beunruhigt Beunruhigt Und Zweifelhaft Dann Geht Sie Langsam Nach Ihrem Zimmer An Der Türe Dreht Sie Sich Um Herzog Alba Der Herzog Folgt Ihr In Das Zimmer Ein Kabinett Der Prinzessin Von Eboli Siebter Auftritt Die Prinzessin In einem Idealischen Geschmack Schön Aber Einfach Gekleidet Spielt Die Laute Und Singt Darauf Der Page Der Königin Prinzessin Springt Schnell Auf Er Kommt Page Eilfertig Sind Sie Allein Mich Wundert Sehr Ihn Noch Nicht Hier Zu Finden Doch Er Muss Im Augenblick Erscheinen Prinzessin Muss Er Nun So Will Er Auch So Ist Es Ja Entschieden Page Er Folgt Mir Auf Den Fersen Gnädge Fürstin Sie Sind Geliebt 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 Wie Sie Kann Niemand Sein Und Niemand Sein Gewesen Welch Eine Szene Sah Ich An Prinzessin Zieht ihn Voll Ungeduld An Sich Geschwinde Du Sprachst Mit Ihm Heraus Damit Was Sprach Er Wie Nahm Er Sich Was Waren Seine Worte Er Schien Verlegen Schien Bestürzt Er Riet Er Die Person Die Ihm Den Schlüssel Schickte Geschwinde Oder Riet Er Nicht Er Riet Wohl Gar Nicht Riet Auf Eine Falsche Nun Antwortest Du mir Denn Kein Wort Oh Fui Fui Schäme Dich So Hölzern Bist Du So So Unerträglich Langsam Nie gewesen Page Kann Ich Zu Worte kommen Gnädigste Ich Übergab ihm Schlüssel Und Billet Im Vorsaal bei der königin er stutzte und sah mich an da mir das wort entwichte ein frauenzimmer sende mich prinzessin er stutzte sehr gut sehr brav nur fort erzähle weiter page ich wollte mehr noch sagen da erblasst er und riss den brief mir aus der hand und sah mich drohend an und sagt er wisse alles den brief durchlas er mit bestürzung fing auf einmal an zu zittern prinzessin wisse alles er wisse alles sagt er das page und fragte mich dreimal viermal ob sie selber wirklich sie selber mir den brief gegeben prinzessin ob ich selbst und also nannt er meinen namen page den namen nein den nannt er nicht es möchten kundschafter sagt er in der gegend horchen und es dem könig plaudern prinzessin prinzessin befremdet sagt er das page dem könig sagt er liege ganz erstaunlich gar mächtig viel daran besonders viel von diesem briefe kundschaft zu erhalten prinzessin prinzessin dem könig hast du recht gehört dem könig war das der ausdruck den er brauchte page ja er nannt es ein gefährliches geheimnis und warnte mich mit worten und mit winken gar sehr auf meiner hut zu sein daß ja der könig keinen argwohnen schöpfe prinzessin nach einigem nachsinnen voll verwunderung alles trifft zu es kann nicht anders sein er muss um die geschichte wissen unbegreiflich unbegreiflich wer mag ihm wohl verraten haben wer ich frage noch wer sieht so scharf so tief wer anders als der falkenblick der liebe doch weiter fahre weiter fort er las das billett page das billett enthalte ein glück sagt er vor dem er zittern müsse das hab er nie zu träumen sich getraut zum unglück trat der herzog in den saal dies zwang uns prinzessin ärgerlich aber was in aller welt hat jetzt der herzog dort zu tun wo aber wo bleibt er denn was zögert er warum erscheint er nicht siehst du wie falsch man dich berichtet hat wie glücklich wär er schon in so viel zeit gewesen als du brauchtest mir zu erzählen dass er's werden wollte der herzog der herzog fürcht ich prinzessin wiederum der herzog was will der hier was hat der tapfe mann mit meiner stillen seligkeit zu schaffen den könnt er stehen lassen den könnt er stehen lassen weiterschicken wen auf der welt kann man das nicht oh wahrlich dein prinz versteht sich auf die liebe selbst so schlecht als wie es schien auf damenherzen er weiß nicht was minuten sind still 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 ich höre kommen fort es ist der prinz page eilt hinaus hinweg hinweg wo hab ich meine laute er soll mich überraschen mein gesang soll ihm das zeichen geben ende von zweiter akt siebter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz die prinzessin und bald nachher don carlos prinzessin hat sich in eine ottomane geworfen und spielt carlos stürzt herein er erkennt die prinzessin und steht da wie vom donner gerührt gott wo bin ich prinzessin lässt die laute fallen ihm entgegen ah prinz carlos ja wahrhaftig carlos wo bin ich rasender betrug ich habe das rechte kabinett verfehlt prinzessin wie gut versteht es carl die zimmer sich zu merken wo damen ohne zeugen sind carlos prinzessin verzeihen sie prinzessin ich ich fand den vorsaal offen prinzessin kann das möglich sein mich deucht ja doch dass ich ihn selbst verschloss carlos das deucht sie nur das deucht sie doch versichert sie irren sich verschließen wollen ja das geb ich zu das glaub ich doch verschlossen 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 nicht wahrhaftig nicht ich höre auf einer laute jemand spielen war's nicht eine laute in dem er sich zweifelhaft umsieht recht dort liegt sie noch und laute das weiß gott im himmel laute die lieb ich bis zur raserei ich bin ganz ohr ich weiß nichts von mir selber stürze ins kabinett der süßen künstlerin die mich so himmlisch rührte mich so mächtig bezauberte ins schöne aug zu sehen prinzessin ein liebenswürdiger vorwitz den sie doch sehr bald gestillt wie ich beweisen könnte nach einigem stillschweigen mit bedeutung o schätzen muss ich den bescheidenen mann der einem weib beschämung zu ersparen in solchen lügen sich verstrickt Carlos treuherzig prinzessin ich fühle selber dass ich nur verschlimmere wo ich verbessern will erlassen sie mir eine rolle die ich durchzuführen so ganz und gar verdorben bin sie suchten auf diesem zimmer zu flucht vor der welt hier wollten sie von menschen unbehorcht den stillen wünschen ihres herzens leben ich sohn des unglücks zeige mich sogleich ist dieser schöne traum gestört dafür soll mich die schleunigste entfernung er will gehen prinzessin überrascht und betroffen doch sogleich wieder gefaßt prinz o das war boshaft Carlos fürstin ich verstehe was dieser blick in diesem kabinett bedeuten soll und diese tugendhafte verlegenheit verehr ich wie dem manne den weibliches erröten mutig macht ich bin verzagt wenn weiber vor mir zittern prinzessin ist's möglich ein gewissen ohne beispiel für einen jungen mann und königssohn ja prinz jetzt vollends müssen sie mir bleiben jetzt bitte ich selbst darum bei so viel tugend erholt sich jedes mädchens angst doch wissen sie dass ihre plötzliche erscheinung mich bei meiner liebsten arie erschreckte sie führt ihn zum sofa und nimmt ihre laute wieder die arie prinz Carlos werde ich wohl noch einmal spielen müssen ihre strafe soll sein mir zuzuhören Carlos er setzt sich nicht ganz ohne zwang neben die fürstin eine strafe so wünschenswert als mein vergehen und wahrlich der inhalt war mir so willkommen war so göttlich schön dass ich zum dritten mal sie hören könnte prinzessin was sie haben alles gehört das ist abscheulich prinz es war ich glaube gar die rede von der liebe Carlos und irr ich nicht von einer glücklichen der schönste text in diesem schönen munde doch freilich nicht so wahr gesagt als schön prinzessin nicht nicht so wahr und also zweifeln sie Carlos Carlos ernsthaft ich zweifle fast ob Carlos und die fürstin von Eboli sich je verstehen können wenn Liebe abgehandelt wird die prinzessin stutzt er bemerkt es und fährt mit einer leichten galanterie fort denn wer wer wird es diesen Rosenwangen glauben dass Leidenschaft in dieser Brust gewühlt läuft eine Fürstin Eboli Gefahr umsonst und unerhört zu seufzen Liebe kennt der allein der ohne Hoffnung liebt prinzessin mit ihrer ganzen vorigen munterkeit o still das klingt ja furchterlich und freilich scheint dieses Schicksal sie vor allen andern und vollends heute heute zu verfolgen ihn bei der Hand fassend mit einschmeichelndem Interesse sie sind nicht fröhlich guter Prinz sie leiden bei Gott sie leiden ja wohl gar ist's möglich und warum leiden Prinz bei diesem lauten Berufe zum Genuss der Welt bei allen Geschenken der verschwendrischen Natur und allem Anspruch auf des Lebens Freuden sie eines großen Königs Sohn und mehr weit mehr als das schon in der Fürstenwiege mit Gaben ausgestattet die sogar auch ihres Ranges Sonnenglanz verdunkeln sie der im ganzen strengen Rad der Weiber bestochene Richter sitzen hat der Weiber die über Männerwert und Männerruhm ausschließend ohne Widerspruch entscheiden der wo er nur bemerkte schon erobert entzündet wo er kalt geblieben wo er glühen will mit Paradiesen spielen und Götterglück verschenken muß der Mann den die Natur zum Glück von tausenden und wenigen mit gleichen Gaben schmückte er selber sollte elend sein o Himmel der du ihm alles alles gabst warum warum denn nur die Augen würden ihm versagen womit er seine Siege sieht Carlos der die ganze Zeit über in die tiefste Zerstreuung versunken war wird durch das Stillschweigen der Prinzessin plötzlich zu sich selbst gebracht und fährt in die Höhe vortrefflich ganz unvergleichlich Fürstin singen sie mir diese Stelle doch noch einmal Prinzessin sieht ihn erstaunt an Carlos wo waren sie indessen Carlos springt auf ja bei Gott sie mahnen mich zur rechten Zeit ich muß muß fort muß eilends fort Prinzessin hält ihn zurück wohin Carlos in schrecklicher beängstigung hinunter ins freie lassen sie mich los Prinzessin mir wird als rauchte hinter mir die Welt in Flammen auf Prinzessin hält ihn mit Gewalt zurück was haben sie woher dies fremde unnatürliche betragen Carlos Carlos bleibt stehen und wird nachdenkend sie ergreift diesen Augenblick ihn zu sich auf den Sofa zu ziehen sie brauchen ruhe lieber Karl ihr blut ist jetzt in aufruhr setzen sie sich zu mir weg mit den schwarzen fieberfantasien wenn sie sich selber offenherzig fragen weiß dieser Kopf was dieses herz beschwert und wenn er's nun auch wüsste sollte denn von allen rittern dieses hofs nicht einer von allen damen keine sie zu heilen sie zu verstehen wollte ich sagen keine von allen würdig sein Carlos flüchtig gedankenlos vielleicht die fürstin von eboli prinzessin freudig rasch wahrhaftig Carlos geben sie mir eine bittschrift ein empfehlungsschreiben an meinen vater geben sie man spricht sie gelten viel prinzessin wer spricht das so war es der argwohn der dich stumm gemacht Carlos wahrscheinlich ist die geschichte schon herum ich habe den schnellen einfall nach brabant zu gehen um bloß um meine sporen zu verdienen das will mein vater nicht der gute vater besorgt wenn ich die armeen kommandierte mein singen könnte drunter leiden prinzessin Carlos sie spielen falsch gestehen sie sie wollen in dieser schlangen windung mir entgehn hieher gesehen heuchler aug in auge wer nur von rittertaten träumt wird der gestehen sie wird der auch wohl so tief herab sich lassen bänder die den damen entfallen sind begierig wegzustehlen und sie verzeihn indem sie mit einer leichten fingerbewegung seine hemdkrause wegschnellt und eine bandschleife die da verborgen war wegnimmt so kostbar zu verwahren carlos mit befremdung zurücktretend prinzessin nein das geht zu weit ich bin verraten sie betrügt man nicht sie sind mit dämonen einverstanden prinzessin darüber scheinen sie erstaunt darüber was soll die wette gelten prinz ich rufe geschichten in ihr herz zurück geschichten versuchen sie es fragen sie mich aus wenn selbst der laune gaukelein ein laut verstümmelt in die luft gehaucht ein lächeln von schnellem ernste wieder ausgelöscht wenn selber schon erscheinungen gebärden wo ihre seele fern war mir nicht entgangen sind urteilen sie ob ich verstand wo sie verstanden werden wollten carlos nun das ist wahrlich viel gewagt die wette soll gelten fürstin sie versprechen mir entdeckungen in meinem eigenen herzen um die ich selber nie gewußt prinzessin etwas empfindlich und ernsthaft nie prinz besinnen sie sich besser sehn sie um sich dies kabinett ist keines von den zimmern der königin schnacken wo man das bisschen maske noch allenfalls zu loben fand sie stutzen sie werden plötzlich lauter glut o freilich wer sollte wohl so scharf klug so vermessen so müßig sein den carlos zu belauschen wenn carlos unbelauscht sich glaubt wer saß wie er beim letzten hofball seine dame die königin im tanze stehen ließ und mit gewalt ins nächste paar sich drängte statt seiner königlichen tänzerin der fürstin eboli die hand zu reichen ein irrtum prinz den der monarch sogar der eben jetzt erschienen war bemerkte carlos mit ironischem lächeln auch sogar der ja freilich gute fürstin für den besonders war das nicht prinzessin so wenig als jener auftritt in der schloßkapelle worauf sich wohl prinz carlos selbst nicht mehr besinnen wird sie lagen zu den füßen der heilgen jungfrau in gebet ergossen als plötzlich konnten sie dafür die kleider gewisser damen hinter ihnen rauschten da fing philips heldenmütiger sohn gleich einem ketzer vor dem heilgen amte zu zittern an auf seinen bleichen lippen starb das vergiftete gebet im taumel der leidenschaft es war ein possenspiel zum rühren prinz ergriffen sie die hand der mutter gottes heilge kalte hand und feuerküsse regnen auf den marmor carlos sie tun mir unrecht fürstin das war andacht prinzessin ja dann ist's etwas anders prinz dann freilich war's damals auch nur furcht vor dem verluste als carlos mit der königin und mir beim spielen saß und mit bewundernswerter geschicklichkeit mir diesen handschuh stahl carlos springt bestürzt auf den er zwar gleich nachher so artig war statt einer karte wieder auszuspielen carlos o gott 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 was hab ich da gemacht prinzessin nichts was sie widerrufen werden hoff ich wie froh erschrak ich als mir unvermutet ein briefchen in die finger kam das sie in diesen handschuh zu verstecken wußten es war die rührendste romanze prinz die carlos ihr rasch ins wort fallend poesie nichts weiter mein gehirn treibt öfters wunderbare blasen auf die schnell wie sie entstanden sind zerspringen das war es alles schweigen wir davon prinzessin vor erstaunen von ihm weggehend und ihn eine zeitlang aus der entfernung beobachtend ich bin erschöpft all meine proben gleiten von diesem schlangenglatten sonderling sie schweigt einige augenblicke doch wie wär's ungeheurer männerstolz carlos wie ich vor ihnen prinzessin sie verlässt ihn schnell geht einige mal stillschweigend im kabinett auf und nieder und scheint über etwas wichtiges nachzudenken endlich nach einer großen pause ernsthaft und feierlich endlich sei es denn ich muss einmal zu reden mich entschließen zu meinem richter wähl ich sie sie sind ein edler mensch ein mann sind fürst und ritter an ihren busen werf ich mich sie werden mich retten prinz und wo ich ohne rettung verloren bin teilnehmend um mich weinen der prinz rückt näher mit erwartungsvollem teilnehmendem erstaunen ein frecher günstling des monarchen buhlt um meine hand rui gomez graf von silva der könig will schon ist man handelseinig ich bin der kreatur verkauft carlos heftig ergriffen verkauft und wiederum verkauft und wiederum von dem berühmten handelsmann in süden prinzessin nein hören sie erst alles nicht genug daß man der politik mich hingeopfert auch meiner unschuld stellt man nach da hier dies blatt kann diesen heiligen entlarven carlos nimmt das papier und hängt voll ungeduld an ihrer erzählung ohne sich zeit zu nehmen es zu lesen wo soll ich rettung finden prinz bis jetzt war es mein stolz der meine tugend schützte doch endlich carlos endlich fielen sie sie fielen nein nein um gottes willen nein prinzessin stolz und edel durch wen armselige vernünftelei wie schwach von diesen starken geistern weibergunst der liebeglück der wahre gleich zu achten worauf geboten werden kann sie ist das einzige auf diesem rund der erde was keinen käufer leidet als sich selbst die liebe die liebe ist der liebe preis sie ist der unschätzbare diamant den ich verschenken oder ewig ungenossen verscharren muss dem großen kaufmann gleich der ungerührt von des rialto gold und königin zum schimpfe seine perle dem reichen meere wiedergab zu stolz sie unter ihrem werte loszuschlagen carlos beim wunderbaren gott das weib ist schön prinzessin man nenn es grille eitelkeit gleich viel ich teile meine freuden nicht dem mann dem einzigen den ich mir auserlesen geb ich für alles alles hin ich schenke nur einmal aber ewig einen nur wird meine liebe glücklich machen einen doch diesen einzigen zum gott der seelen entzückender zusammenklang ein kuss der schäferstunde schwelgerische freuden der schönheit hohe himmlische magie sind eines strahles schwesterliche farben sind einer blume blätter nur ich sollte ich rasende ein abgerissenes blatt aus dieser blume schönem kelch verschenken ich selbst des weibes hohe majestät der gottheit großes meisterstück verstümmeln den abend eines prassers zu versüßen carlos unglaublich wie ein solches mädchen hatte madrid und ich und ich erfahr es heute zum ersten mal prinzessin längst hätt ich diesen hof verlassen diese welt verlassen hätte in heilgen mauern mich begraben doch ein einzig band ist noch zurück ein band das mich an diese welt allmächtig bindet ach ein phantom vielleicht doch mir so wert ich liebe und bin nicht geliebt carlos voll feuer auf sie zugehend sie sind's so wahr ein gott im himmel wohnt ich schwör es sie sind's und unaussprechlich prinzessin prinzessin sie sie schwören's o das war meines engels stimme ja wenn freilich sie es schwören carl dann glaub ich's dann bin ich's carlos der sie voll zärtlichkeit in die arme schließt süßes seelenvolles mädchen an betungswürdiges geschöpf ich stehe ganz ohr ganz auge ganz entzücken ganz bewunderung wer hätte dich gesehn wer unter diesem himmel dich gesehn und rühmte sich er habe nie geliebt doch hier an könig philipps hof was hier was schöner engel willst du hier bei pfaffen und pfaffen zucht das ist kein himmelsstrich für solche blumen möchten sie sie brechen sie möchten oh ich glaub es gern doch nein so wahr ich leben atme nein ich schlinge den arm um dich auf meinen armen trag ich durch eine teufelvolle hölle dich ja lass mich deinen engel sein prinzessin mit dem vollen blick der liebe o carlos wie wenig hab ich sie gekannt wie reich und grenzenlos belohnt ihr schönes herz die schwere müh es zu begreifen sie nimmt seine hand und will sie küssen carlos der sie zurückzieht fürstin wo sind sie jetzt prinzessin mit feinheit und grazie indem sie starr in seiner hand sieht wie schön ist diese hand wie reich ist sie prinz diese hand hat noch zwei kostbare geschenke zu vergeben ein diadem und carlos herz und beides vielleicht an eine sterbliche an eine ein großes göttliches geschenk beinahe für eine sterbliche zu groß wie prinz wenn sie zu einer teilung sich entschlössen die königinnen lieben schlecht ein weib das lieben kann versteht sich schlecht auf kronen drum besser prinz sie teilen und gleich jetzt gleich jetzt gleich jetzt wie oder hätten sie wohl schon sie hätten wirklich oh dann umso besser und kenn ich diese glückliche carlos du sollst dir mädchen dir entdeck ich mich der unschuld der lautern unentheiligten natur entdeck ich mich an diesem hof bist du die würdigste die einzige die erste die meine seele ganz versteht ja denn ich leugne es nicht ich liebe prinzessin böser mensch so schwer ist das geständnis dir geworden beweinenswürdig musst ich sein wenn du mich liebenswürdig finden solltest carlos stutzt was was ist das prinzessin solches spiel mit mir zu treiben o wahrlich prinz es war nicht schön sogar den schlüssel zu verleugnen carlos schlüssel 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 nach einem dumpfen besinnen ja so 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 war's nun merk ich o mein gott seine kniee wanken er hält sich an einen stuhl und verhüllt das gesicht prinzessin eine lange stille von beiden seiten die fürstin schreit laut und fällt abscheulich was hab ich getan was hab ich getan carlos sich aufrichtend im ausbruch des heftigsten schmerzes so tief herabgestürzt von allen meinen himmeln o das ist schrecklich prinzessin das gesicht in das kissen verbergend was entdeck ich gott carlos vor ihr niedergeworfen ich bin nicht schuldig fürstin leidenschaft ein unglückselger missverstand bei gott ich bin nicht schuldig prinzessin stößt ihn von sich weg aus meinen augen um gottes willen carlos nimmermehr in dieser entsetzlichen erschüttrung sie verlassen prinzessin ihn mit gewalt wegdrängend aus großmut aus barmherzigkeit hinaus von meinen augen wollen sie mich morden ich hasse ihren anblick carlos will gehen meinen brief und meinen schlüssel geben sie mir wieder wo haben sie den anderen brief carlos den anderen was denn für einen anderen prinzessin den vom könig carlos zusammenschreckend von wem prinzessin den sie vorhin von mir bekamen carlos vom könig und an wen und an sie an sie carlos Vom König Briefe und an Sie, Prinzessin, den Brief im Namen aller Heiligen, Carlos, der einen Gewissen mir entlarven sollte, diesen, Prinzessin. Ich bin des Todes, geben Sie, Carlos, der Brief, Prinzessin, in Verzweiflung die Hände ringend, was hab ich Unbesonnene gewagt, Carlos, der Brief, der kam vom König? Ja, Prinzessin, das ändert freilich alles schnell, das ist, den Brief frohlockend emporhaltend, ein unschätzbarer, schwerer, teurer Brief, den alle Kronen Philips einzulösen, zu leicht, zu nichts bedeutend sind. Den Brief behalt ich. Er geht. Prinzessin, wirft sich ihm in den Weg. Großer Gott, ich bin verloren. Ende von zweiter Akt, achter Auftritt Don Carlos, in Pfand von Spanien, ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller Zweiter Akt, neunter bis zwölfter Auftritt Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Neunter Auftritt Die Prinzessin allein Sie steht noch betäubt, außer Fassung, nachdem er hinaus ist, eilt sie ihm nach und will ihn zurückrufen. Prinz, noch ein Wort! Prinz, hören Sie! Er geht. Auch das noch. Er verachtet mich. Da steh' ich in fürchterlicher Einsamkeit, verstoßen, verworfen. Sie singt auf einen Sessel, nach einer Pause. Nein! Verdrungen nur, verdrungen von einer Nebenbuhlerin. Er liebt. Kein Zweifel mehr. Er hat es selbst bekannt. Doch wer ist diese Glückliche? So viel ist offenbar. Er liebt, was er nicht sollte. Er fürchtet die Entdeckung. Vor dem König verkriecht sich seine Leidenschaft. Warum vor diesem, der sie wünschte? Oder ist's der Vater nicht, was er im Vater fürchtet? Als ihm des Königs buhlerischer Absicht verraten war. Da jauchzten seine Minen, verlockt er, wie ein Glücklicher. Wie kam es, dass seine strenge Tugend hier verstummte? Hier? Eben hier? Was kann denn er dabei? Er zu gewinnen haben, wenn der König der Königin die... Sie hält plötzlich ein, von einem Gedanken überrascht. Zu gleicher Zeit reißt sie die Schleife, die ihr Carlos gegeben hat, von dem Busen, betrachtet sie schnell und erkennt sie. Oh, ich rasende! Jetzt endlich, jetzt! Wo waren meine Sinne? Jetzt gehen mir die Augen auf. Sie hatten sich lang geliebt, eh der Monarch sie wählte. Nie ohne sie sah mich der Prinz. Sie also, sie war gemeint, wo ich so grenzenlos, so warm, so wahr, mich angebetet glaubte. Oh, ein Betrug, der ohne Beispiel ist. Und meine Schwäche hab ich ihr verraten, stillschweigen. Dass er ganz ohne Hoffnung lieben sollte, ich kann's nicht glauben. Hoffnungslose Liebe besteht in diesem Kampfe nicht. Zu schwelgen, wo unerhört der glänzendste Monarch der Erde schmachtet. Wahrlich, solche Opfer bringt hoffnungslose Liebe nicht. Wie feurig war nicht sein Kuss, wie zärtlich drückt er mich, wie zärtlich an sein schlagend Herz. Die Probe war fast zu kühn für die romantische Treue, die nicht erwidert werden soll. Er nimmt den Schlüssel an, den, wie er sich beredet, die Königin ihm zugeschickt. Er glaubt an diesen Riesenschritt der Liebe. Kommt! Kommt wahrlich! Kommt! So traut er Philipps Frau die rasende Entschließung zu. Wie kann er, wenn hier nicht große Proben ihn ermuntern? Es ist am Tag. Er wird erhört. Sie liebt. Beim Himmel diese Heilige empfindet. Wie fein ist sie! Ich zitterte, ich selbst, vor dem erhabnen Schreckbild dieser Tugend. Ein höheres Wesen ragt sie neben mir. In ihrem Glanz erlösch' ich. Ihrer Schönheit missgönnt' ich diese hohe Ruhe, frei von jeder Wallung sterblicher Naturen. Und diese Ruhe war nur Schein? Sie hätte an beiden Tafeln schwelgen wollen, Hätte den Götterschein der Tugend Schau getragen und doch zugleich des Lasters heimliche Entzückungen zu naschen sich erdreistet? Das durfte sie. Das sollte ungerochen der Gauklerin gelungen sein. Gelungen? Weil sich kein Rächer meldet? Nein, bei Gott! Ich betete sie an. Das fordert Rache. Der König wisse den Betrug. Der König? Nach einigem Besinnen? Ja, recht. Das ist ein Weg zu seinem Ohre. Sie geht ab. Ein Zimmer im königlichen Palaste. Zehnter Auftritt. Herzog von Alba. Pater Domingo. Domingo. Was wollten Sie mir sagen? Alba. Eine wichtige Entdeckung, die ich heut' gemacht, worüber ich einen Aufschluss haben möchte. Domingo. Welche Entdeckung? Wovon reden Sie? Alba. Prinz Carlos und ich begegnen diesen Mittag uns im Vorgemach der Königin. Ich werde beleidigt. Wir erhitzen uns. Der Streit wird etwas laut. Wir greifen zu den Schwertern. Die Königin auf das Getöse öffnet das Zimmer, wirft sich zwischen uns und sieht mit einem Blick despotischer Vertrautheit den Prinzen an. Es war ein einziger Blick. Sein Arm erstarrt. Er fliegt an meinen Hals. Ich fühle einen heißen Kuss. Er ist verschwunden. Domingo. Nach einigem Stillschweigen. Das ist sehr verdächtig. Herzog. Sie mahnen mich an etwas. Ähnliche Gedanken. Ich gestehe es. Keimten längst in meiner Brust. Ich flohe diese Träume. Noch hab ich niemand sie vertraut. Es gibt zwei schneidgeklingen. Ungewisse Freunde. Ich fürchte diese. Schwer zu unterscheiden. Noch schwerer zu ergründen sind die Menschen. Entwichte Worte sind beleidigte Vertraute. Drum begrub ich mein Geheimnis, bis es die Zeit ans Licht hervorgewälzt. Gewisse Dienste Königen zu leisten, ist misslich, Herzog. Ein gewagter Wurf, der, fehlt er seine Beute, auf den Schützen zurückgeprallt. Ich wollte, was ich sage, auf eine Hostie beschwören. Doch ein Augenzeugnis, ein erhaschtes Wort, ein Blatt Papier fällt schwerer in die Waage als mein lebendigstes Gefühl. Verwünscht, dass wir auf Spanischem Boden stehen. Alba. Warum auf diesem nicht? Domingo. An jedem anderen Hofe kann sich die Leidenschaft vergessen. Hier wird sie gewarnt von ängstlichen Gesetzen. Die spanischen Königinnen haben Mühe zu sündigen. Ich glaub es. Doch zum Unglück nur da. Gerade da nur, wo es uns am besten glückte, sie zu überraschen. Alba. Hören Sie weiter. Carlos hatte heut Gehör beim König. Eine Stunde wehrte die Audienz. Er bat um die Verwaltung der Niederlande. Laut und heftig bat er. Ich hörte es in dem Kabinett. Sein Auge war rot geweint, als ich ihm an der Türe begegnete. Den Mittag drauf erscheint er mit einer Miene des Triumphs. Er ist entzückt, dass mich der König vorgezogen. Er dankt es ihm. Die Sachen stehen anders, sagt er, und besser. Heucheln konnte er nie. Wie soll ich diese Widersprüche reimen? Der Prinz frohlockt, hint angesetzt zu sein, und mir erteilt der König eine Gnade mit allen Zeichen seines Zorns. Was muss ich glauben? Wahrlich, diese neue Würde sieht einer Landsverweisung ähnlicher als einer Gnade. Domingo. Und ein Augenblick zertrümmerte, was wir in Jahren bauten. Und sie so ruhig, so gelassen. Kennen sie diesen Jüngling? Ahnen sie, was uns erwartet, wenn er mächtig wird? Der Prinz. Ich bin sein Feind nicht. Andere Sorgen nagen an meiner Ruhe. Sorgen für den Thron, für Gott und seine Kirche. Der Infant. Ich kenn ihn. Ich durchdringe seine Seele. Hegt einen schrecklichen Entwurf. Toledo. Den rasenden Entwurf, Regent zu sein und unsern heilgen Glauben zu entbehren. Sein Herz entglüht für eine neue Tugend, die stolz und sicher und sich selbst genug von keinem Glauben betteln will. Er denkt, sein Kopf entbrennt von einer seltsamen Schimäre. Er verehrt den Menschen. Herzog. Ob er zu unserem König taugt? Alba. Phantomen. Was sonst? Vielleicht auch jugendlicher Stolz, der eine Rolle spielen möchte. Bleibt ihm eine andere Wahl? Das geht vorbei, trifft ihn einmal die Reihe zu befehlen. Domingo. Ich zweifle. Er ist stolz auf seine Freiheit, des Zwanges ungewohnt, womit man Zwang zu kaufen sich bequemen muss. Taugt er auf unseren Thron? Der kühne Riesengeist wird unserer Staatskunst Linien durchreißen. Umsonst versucht ich's, diesen Trotzgenmut in dieser Zeiten Wollust abzumatten. Er überstand die Probe. Schrecklich ist in diesem Körper dieser Geist. Und Philipp wird sechzig Jahre alt. Alba. Ihre Blicke reichen sehr weit. Domingo. Domingo. Er und die Königin sind eins. Schon schleicht, verborgen zwar, in beider Brust das Gift der Neuerer. Doch bald genug, gewinnt es Raum, wird es den Thron ergreifen. Ich kenne diese Valois. Fürchten wir die ganze Rache dieser stillen Feindin, wenn Philipp Schwächen sich erlaubt. Noch ist das Glück uns günstig. Kommen wir zuvor. In eine Schlinge stürzen beide. Jetzt ein solcher Wink dem Könige gegeben. Bewiesen oder nicht bewiesen, viel ist schon gewonnen, wenn er wankt. Wir selbst, wir zweifeln beide nicht. Zu überzeugen fällt keinem Überzeugten schwer. Es kann nicht fehlen, wir entdecken mehr, sind wir vorher gewiss, dass wir entdecken müssen. Alba. Doch nun die wichtigste von allen Fragen. Wer nimmt's auf sich, den König zu belehren? Domingo. Noch sie, noch ich. Erfahren sie also, was lange schon, des großen Planes voll, mein stiller Fleiß dem Ziele zugetrieben. Noch mangelt unser Bündnis zu vollenden, die dritte wichtigste Person. Der König liebt die Prinzessin Eboli. Ich nähre die Leidenschaft, die meinen Wünschen wuchert. Ich bin sein Abgesandter. Unserm Plane erzieh' ich sie. In dieser jungen Dame gelingt mein Werk, soll eine Bunzverwandtin, soll eine Königin uns blühen. Sie selbst hat jetzt in dieses Zimmer mich berufen. Ich hoffe alles. Jene Lilien von Valois zerknickt ein spansches Mädchen, vielleicht in einer Mitternacht. Alba. Was hör' ich? Ist's Wahrheit, was ich jetzt gehört? Beim Himmel, das überrascht mich. Ja, der Streich vollendet. Dominikaner, ich bewundre dich. Jetzt haben wir gewonnen. Domingo. Still. Wer kommt? Sie ist's. Sie selbst. Alba. Ich bin im nächsten Zimmer, wenn man... Domingo. Schon recht. Ich rufe sie. Der Herzog von Alba geht ab. Elfter Auftritt, die Prinzessin Domingo. Domingo. Zu ihren Befehlen, gnäd'ge Fürstin. Prinzessin. Dem Herzog neugierig nachsehend. Sind wir etwa nicht ganz allein? Sie haben, wie ich sehe, noch einen Zeugen bei sich? Domingo. Wie? Prinzessin. Wer war es, der eben jetzt von Ihnen ging? Domingo. Der Herzog von Alba, gnäd'ge Fürstin, der nach mir um die Erlaubnis bittet, vorgelassen zu werden. Prinzessin. Herzog Alba? Was will der? Was kann er wollen? Wissen Sie vielleicht, es mir zu sagen? Domingo. Ich? Und eh ich weiß, was für ein Vorfall von Bedeutung mir das lang entbehrte Glück verschafft, der Fürstin von Eboli, mich wiederum zu nähern? Pause. Ob ich mit Grund gehofft, dass bessere Überlegung mit einem Anerbieten sie versöhnt, das Eigensinn, das Laune bloß verworfen? Ich komme voll Erwartung, Prinzessin. Brachten Sie dem König meine letzte Antwort? Domingo. Noch verschob ich's, ihn so tödlich zu verwunden. Noch, gnäd'ge Fürstin, ist es Zeit. Es steht bei Ihnen, sie zu mildern. Prinzessin. Prinzessin. Melden Sie dem König, dass ich ihn erwarte. Domingo. Darf ich das für Wahrheit nehmen, schöne Fürstin? Prinzessin. Für Scherz doch nicht. Bei Gott, sie machen mir ganz bange. Wie, was hab ich denn getan, wenn sogar Sie, Sie selber sich entfärben? Domingo. Prinzessin, diese Überraschung, kaum kann ich es fassen. Prinzessin. Ja, hochwürdiger Herr, das sollen Sie auch nicht. Um alle Güter der Welt möchte ich nicht haben, dass Sie's fasten. Genug für Sie, dass es so ist. Ersparen Sie sich die Mühe zu ergrübeln, wessen Beretsamkeit Sie diese Wendung danken. Zu Ihrem Trost setz ich hinzu, Sie haben nicht Teil an dieser Sünde. Auch wahrhaftig die Kirche nicht, ob schon Sie mir bewiesen, dass Fälle möglich wären, wo die Kirche sogar die Körper ihrer jungen Töchter für höhere Zwecke zu gebrauchen wüsste. Auch diese nicht, dergleichen fromme Gründe, er würd'ger Herr, sind mir zu hoch. Domingo. Sehr gerne, Prinzessin, nehm' ich Sie zurück, sobald Sie überflüssig waren. Prinzessin, bitten Sie von meinetwegen den Monarchen, ja, zu dieser Handlung mich nicht zu verkennen. Was ich gewesen, bin ich noch. Die Lage der Dinge nur hat seitdem sich verwandelt. Als ich sein Anerbieten mit Entrüstung zurückgestieß, da glaubt ich im Besitze der schönsten Königin ihn glücklich. Glaubte die treue Gattin meines Opfers wert. Das glaubt ich damals. Damals. Freilich jetzt, jetzt weiß ich's besser. Domingo. Fürstin. Weiter, weiter. Ich hör' es, wir verstehen uns. Prinzessin. Genug. Sie ist erhascht. Ich schone sie nicht länger. Die schlaue Diebin ist erhascht. Den König. Ganz Spanien. Und mich hat sie betrogen. Sie liebt. Ich weiß es, dass sie liebt. Ich bringe Beweise, die sie zittern machen sollen. Der König ist betrogen. Doch bei Gott. Er sei es ungerochen nicht. Die Larve Erhabner übermenschlicher Entsagung reiß ich ihr ab, dass alle Welt die Stirne der Sünderin erkennen soll. Es kostet mich einen ungeheuern Preis. Doch das entzückt mich. Das ist mein Triumph. Doch sie noch einen größern. Domingo. Nun ist alles reif. Erlauben Sie, dass ich den Herzog rufe? Er geht hinaus. Prinzessin. Erstaunt. Was wird das? Zwölfter Auftritt. Die Prinzessin Herzog Alba. Domingo. Domingo. Der den Herzog hereinführt. Unsere Nachricht, Herzog Alba, kommt hier zu spät. Die Fürstin Eboli entdeckt uns ein Geheimnis, das sie eben von uns erfahren sollte. Alba. Mein Besuch wird dann um so viel minder sie befremden. Prinzessin. Ich traue meinen Augen nicht. Dergleichen Entdeckungen verlangen Weiberblicke. Prinzessin. Sie sprechen von Entdeckungen? Domingo. Wir wünschten zu wissen, gnädge Fürstin, welchen Ort und welche bessere Stunde sie, Prinzessin. Auch das. So will ich morgen Mittag sie erwarten. Ich habe Gründe, dieses strafbare Geheimnis länger nicht zu bergen. Es nicht länger mehr dem König zu entziehen. Alba. Das war es, was mich hergeführt. Sogleich muss der Monarch es wissen. Und durch sie, durch sie, Prinzessin, muss er das. Wem sonst, wem sollt er lieber glauben, als der strengen, der wachsamen Gespielin seines Weibes? Domingo. Wem mehr als ihnen, die, sobald sie will, ihn unumschränkt beherrschen kann? Alba. Ich bin erklärter Feind des Prinzen. Domingo. Eben das ist man gewohnt, von mir vorauszusetzen. Die Fürstin Eboli ist frei, wo wir verstummen müssen, zwingen Pflichten, sie zu reden, Pflichten ihres Amts. Der König entflieht uns nicht, wenn ihre Winke wirken, und dann vollenden wir das Werk. Alba. Doch bald, gleich jetzt, muss das geschehen. Die Augenblicke sind kostbar. Jede nächste Stunde kann mir den Befehl zum Abmarsch bringen. Domingo, sich nach einigem Überlegen zur Fürstin kehrend. Ob sich Briefe finden ließen, Briefe freilich von dem Infanten aufgefangen, müssten hier Wirkung tun. Lass sehen. Nicht wahr? Ja, Sie schlafen doch, so deucht mir, in demselben Gemache mit der Königin, Prinzessin. Zunächst an diesem. Doch was soll mir das? Domingo. Wer sich auf Schlösser gut verstünde, haben Sie bemerkt, wo Sie den Schlüssel zur Schatulle gewöhnlich zu bewahren pflegt? Prinzessin, nachdenkend. Das könnte zu etwas führen. Ja, der Schlüssel wäre zu finden, denk ich. Domingo. Briefe wollen boten. Der Königin, Gefolg ist groß. Wer hier auf eine Spur geraten könnte, Gold vermag zwar viel. Alba. Hat niemand wahrgenommen, ob der Infant Vertraute hat? Domingo. Nicht einen. In ganz Madrid nicht einen. Alba. Das ist seltsam. Domingo. Das dürfen Sie mir glauben. Er verachtet den ganzen Hof. Ich habe meine Proben. Alba. Doch wie? Hier eben fällt mir ein, als ich von dem Gemach der Königin herauskam, stand der Infant bei einem ihrer Parchen. Sie sprachen heimlich. Prinzessin. Rasch einfallend. Nicht doch. Nein. Das war, das war von etwas anderem. Domingo. Können wir das wissen? Nein. Der Umstand ist verdächtig. Zum Herzog. Und kannten Sie den Parchen? Prinzessin. Kinderpossen. Was wird's auch sonst gewesen sein? Genug. Ich kenne das. Wir sehen uns also wieder, ehe ich den König spreche. Unterdessen entdeckt sich viel. Domingo. Sie auf die Seite führend. Und der Monarch darf hoffen, ich darf es ihm verkündigen? Gewiss? Und welche schöne Stunde seinen Wünschen Erfüllung endlich bringen wird? Auch dies? Prinzessin. In einigen Tagen werd ich krank. Man trennt mich von der Person der Königin. Das ist an unserem Hofe Sitte, wie Sie wissen. Ich bleibe dann auf meinem Zimmer. Domingo. Glücklich. Gewonnen ist das große Spiel. Trotz sei geboten allen Königinnen. Prinzessin. Horsch. Man fragt nach mir. Die Königin verlangt mich. Auf Wiedersehen. Sie eilt ab. Ende von Zweiter Akt, Zwölfter Auftritt. Don Carlos, Infant von Spanien, ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller. Zweiter Akt, 13. bis 15. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. 13. Auftritt. Alba, Domingo. Domingo. Nach einer Pause, worin er die Prinzessin mit den Augen begleitet hat. Herzog. Diese Rosen und ihre Schlachten. Alba. Und dein Gott. So will ich den Blitz erwarten, der uns stürzen soll. Sie gehen ab. In einem Karthäuser-Kloster. 14. Auftritt. Don Carlos, der Prior. Carlos. Zum Prior, in dem er hereintritt. Schon da gewesen also? Das beklag ich. Prior. Seit heute Morgen schon das dritte Mal. Vor einer Stunde ging er weg. Carlos. Er will doch wiederkommen. Hinterließ er nicht. Prior. Vor Mittag noch, versprach er. Carlos. An ein Fenster und sich in der Gegend umsehend. Euer Kloster liegt weit ab von der Straße. Dort hinzu sieht man noch Türme von Madrid. Ganz recht. Und hier fließt der Manzanares. Die Landschaft ist, die Landschaft ist, wie ich sie mir wünsche. Alles ist hier still, wie ein Geheimnis. Prior. Wie der Eintritt ins andere Leben. Carlos. Eurer Redlichkeit, hochwürdiger Herr, hab ich mein kostbarstes, mein heiligstes vertraut. Kein Sterblicher darf wissen oder nur vermuten, wen ich hier gesprochen und geheim. Ich habe sehr wichtige Gründe, vor der ganzen Welt den Mann, den ich erwarte, zu verleugnen. Drum wählt ich dieses Kloster. Vor Verrätern, vor Überfall, sind wir doch sicher. Ihr besinnt euch noch, was ihr mir zugeschworen. Prior. Vertrauen sie uns, Gnädger H. Der Argwohn der Könige wird Gräber nicht durchsuchen. Das Ohr der Neugier liegt nur an den Türen des Glückes und der Leidenschaft. Die Welt hört auf in diesen Mauern. Carlos. Denkt ihr etwa, dass hinter diese Vorsicht, diese Furcht, ein schuldiges Gewissen sich verkrieche? Prior. Ich denke nichts. Ihr irrt euch, frommer Vater, ihr irrt euch wahrlich. Mein Geheimnis zittert vor Menschen, aber nicht vor Gott. Prior. Mein Sohn, das kümmert uns sehr wenig. Diese Freistaat steht dem Verbrechen offen wie der Unschuld. Ob, was du vorhast, gut ist oder übel, recht schaffen oder lasterhaft, das mache mit deinem eigenen Herzen aus. Carlos, mit Wärme. Was wir verheimlichen, kann euern Gott nicht schänden. Es ist sein Eignis, schönstes Werk. Zwar euch, euch kann ich's wohl entdecken. Prior. Zu was Ende erlassen Sie mir's lieber, Prinz? Die Welt und ihr Geräte liegt schon lange Zeit versiegelt da, auf jene große Reise, wozu die kurze Frist vor meinem Abschied noch einmal es erbrechen. Es ist wenig, was man zur Seligkeit bedarf. Die Glocke zur Hora lautet, ich muss beten gehen. Der Prior geht ab. Fünfzehnter Auftritt Don Carlos Der Marquis von Posa tritt herein. Carlos Ach, endlich einmal, endlich, Marquis. Welche Prüfung für eines Freundes Ungeduld. Die Sonne ging zweimal auf und zweimal unter, seit das Schicksal meines Carlos sich entschieden. Und jetzt, erst jetzt, werd ich es hören. Sprich, ihr seid versöhnt? Carlos Wer? Marquis Du und König Philipp und auch mit Flandern ist's entschieden? Carlos Dass der Herzog morgen dahin reist, das ist entschieden, ja. Marquis Das kann nicht sein, das ist nicht, soll ganz Madrid belogen sein. Du hattest geheime Audienz, sagt man. Der König, der König? Carlos Was hab ich erlebt, doch jetzt vor allem deinen Rat. Ich muss sie sprechen. Marquis, Marquis, Deine Mutter? Marquis, Deine Mutter? Marquis, Deine Mutter? Wozu? Carlos, Ich habe Hoffnung. Du wirst blass? Sei ruhig. Ich soll und werde glücklich sein. Marquis, doch davon ein, doch davon ein andermal, jetzt schaffe Rat, wie ich sie sprechen kann. Marquis, was soll das? Marquis, worauf gründet sich dieser neue Fiebertraum? Carlos, nicht Traum, beim wundervollen Gott nicht. Wahrheit, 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 den Brief des Königs an die Fürstin Eboli hervorziehend. In diesem wichtigen Papier enthalten. Die Königin ist frei, vor Menschenaugen, wie vor des Himmels augenfrei. Da lies und höre auf, dich zu verwundern, Marquis, den Brief eröffnend. Was? Was? Was seh ich? Was? Eigenhändig vom Monarchen? Nachdem er es gelesen? An wen ist dieser Brief? Carlos. An die Prinzessin von Eboli. Vorgestern bringt ein Page der Königin von unbekannten Händen mir einen Brief und einen Schlüssel. Man bezeichnet mir im linken Flügel des Palastes, den die Königin bewohnt, ein Kabinett, wo eine Dame mich erwachte, die ich längst geliebt. Ich folge sogleich dem Winkel. Marquis. Rasender. Du folgst? Carlos. Ich kenne ja die Handschrift nicht. Ich kenne nur eine solche Dame. Wer als sie wird sich von Carlos angebetet wähnen? Voll süßen Schwindels flieg ich nach dem Platze. Ein göttlicher Gesang, der aus dem Innern des Zimmers mir entgegenschallt, dient mir zum Führer. Ich eröffne das Gemach. Und wen entdeck ich? Fühle mein Entsetzen. Marquis. Oh, ich errate alles. Carlos. Ohne Rettung war ich verloren, Roderich, wär ich in eines Engels Hände nicht gefallen. Welch unglückseliger Zufall! Hintergangen von meiner Blicke unvorsichtiger Sprache gab sie der süßen Täuschung sich dahin, sie selber sei der Abgott dieser Blicke. Gerührt von meiner Seele stillen Leiden, beredet sich großmütig unbesonnen, ihr weiches Herz mir Liebe zu erwidern. Die Ehrfurcht schien mir Schweigen zu gebieten. Sie hat die Kühnheit, es zu brechen. Offen liegt ihre schöne Seele mir, Marquis. So ruhig erzählst du das? Die Fürstin Eboli durchschaute dich. Kein Zweifel mehr. Sie drang in deiner Liebe innerstes Geheimnis. Du hast sie schwer beleidigt. Sie beherrscht den König. Carlos. Zuversichtlich. Sie ist tugendhaft. Marquis. Sie ist's aus Eigennutz der Liebe. Diese Tugend, ich fürchte sehr, ich kenne sie. Wie wenig reicht sie empor zu jenem Ideale, das aus der Seele mütterlichem Boden in stolzer, schöner Grazie empfangen, freiwillig sprost und ohne Gärtners Hilfe verschwenderische Blüten treibt. Es ist ein fremder Zweig mit nachgeahmtem Süd in einem rauern Himmelsstrich getrieben. Erziehung. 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 sich für sich für schlugend. Erziehung. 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 blieb. Erziehung. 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 hat sie andre beweise wohl als die sie selbst beschämen wird sie der rache trauriges vergnügen mit ihrer ehre kaufen ein erröten zurückzunehmen haben manche schon der schande sich geopfert carlos mit heftigkeit aufstehend nein das ist zu hart zu grausam sie ist stolz und edel ich kenne sie und fürchte nichts umsonst versuchst du meine hoffnungen zu schrecken ich spreche meine mutter marquis jetzt wozu carlos ich habe nun nichts mehr zu schonen muss mein schicksal wissen sorge nur wie ich sie sprechen kann marquis und diesen brief willst du ihr zeigen wirklich willst du das carlos befrage mich darum nicht das mittel jetzt das mittel dass ich sie spreche marquis mit bedeutung sagtest du mir nicht du liebtest deine mutter du bist willens ihr diesen brief zu zeigen carlos sieht zur erde und schweigt carl ich lese in deinen minen etwas mir ganz neu ganz fremd bis diesen augenblick du wendest die augen von mir warum wendest du die augen von mir carlos so ist zwar ob ich denn wirklich recht gelesen lass doch sehen carlos gibt ihm den brief der marquis zerreißt ihn carlos was bist du rasend mit gemäßigter empfindlichkeit wirklich ich gestehe es an diesem briefe lag mir viel marquis so schien es darum zerriss ich ihn der marquis ruht mit einem durchdringenden blick auf dem prinzen der ihn zweifelhaft ansieht langes stillschweigen sprich doch was haben entweihungen des königlichen bettes mit deiner deiner liebe denn zu schaffen war philipp dir gefährlich welches band kann die verletzten pflichten des gemahls mit deinen kühnern hoffnungen verknüpfen hat er gesündigt wo du liebst nun freilich lern ich dich fassen o wie schlecht hab ich bis jetzt auf deine liebe mich verstanden carlos wie roderich was glaubst du marquis oh ich fühle wovon ich mich entwöhnen muss ja einst einst war's ganz anders da warst du so reich so warm so reich ein ganzer weltkreis hatte in deinem weiten busenraum das alles ist nun dahin von einer leidenschaft von einem kleinen eigennutz verschlungen dein herz ist ausgestorben keine träne dem ungeheuern schicksal der provinzen nicht einmal eine träne mehr o carl wie arm bist du wie bettelarm geworden seitdem du niemand liebst als dich carlos wirft sich in einen sessel nach einer pause mit kaum unterdrücktem weinen ich weiß dass du mich nicht mehr achtest marquis nicht so carl ich kenne diese aufwallung sie war verirrung lobenswürdiger gefühle die königin gehörte dir war dir geraubt von dem monarchen doch bis jetzt misstrautest du bescheiden deinen rechten vielleicht war philipp ihrer wert du wagtest nur leise noch das urteil ganz zu sprechen der brief entschied der würdige warst du mit stolzer freude sahst du nun das schicksal der tyrannei des raubes überwiesen du jauchztest der beleidigte zu sein denn unrecht leiden schmeichelt großen seelen doch hier verirrte deine fantasie dein stolz empfand genugtuung dein herz versprach sich hoffnung sieh ich wußt es wohl du hattest diesmal selbst dich mißverstanden carlos gerührt nein roderich du irrest sehr ich dachte so edel nicht bei weitem nicht als du mich gerne glauben machen möchtest marquis bin ich denn so wenig hier bekannt sieh carl wenn du verirrst such ich allemal die tugend unter hunderten zu raten die ich des fehlers zeihen kann doch nun wir besser uns verstehen sei's du sollst die königin jetzt sprechen musst sie sprechen carlos ihm um den hals fallend o wie errödig neben dir marquis du hast mein wort nun überlass mir alles andere ein wilder kühner glücklicher gedanke steigt auf in meiner fantasie du sollst ihn hören carl aus einem schönern munde ich dränge mich zur königin vielleicht das morgen schon der ausgang sich erwiesen bis dahin carl vergiss nicht das ein anschlag den höhere vernunft gebar das leiden der menschheit drängt zehntausendmal vereitelt nie aufgegeben werden darf hörst du erinnre dich an flandern carlos alles alles was du und hohe tugend mir gebieten marquis geht an ein fenster die zeit ist um ich höre dein gefolge sie umarmen sich jetzt wieder kronprinz und vasal carlos du fährst sogleich zur stadt marquis sogleich carlos halt noch ein wort wie leicht war das vergessen eine nachricht dir äußerst wichtig briefe nach brabant erbricht der könig sei auf deiner hut die post des reichs ich weiß es hat geheime befehle marquis wie erfuhrst du das carlos don raimond von taxis ist mein guter freund marquis nach einigem stillschweigen auch das so nehmen sie den umweg über deutschland sie gehen ab zu verschiedenen türen ende von zweiter akt don carlos in fand von spanien ein dramatisches gedicht von friedrich von schiller dritter akt erster bis dritter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz das schlafzimmer des königs erster auftritt auf dem nachttische zwei brennende lichter im hintergrunde des zimmers einige pagen auf den knien eingeschlafen der könig von oben herab halb ausgekleidet steht vor dem tische einen arm über den sessel gebeugt in einer nachdenkenden stellung vor ihm liegt ein medallion und papiere könig dass sie sonst schwärmerin gewesen wer kann's wer kann's leugnen nie konnte ich ihr liebe geben und dennoch schien sie mangel je zu fühlen so ist's erwiesen sie ist falsch hier macht er eine bewegung die ihn zu sich selbst bringt er sieht mit befremdung auf wo war ich wacht denn hier niemand als der könig was die lichter schon herabgebrannt doch nicht schon tag ich bin um meinen schlummer nimm ihn für empfangen an natur ein könig hat nicht zeit verlorene nächte nachzuholen jetzt bin ich wach und tag soll sein er löscht die lichter aus und öffnet eine fenstergardine in dem er auf und nieder geht bemerkt er die schlafenden knaben und bleibt eine zeitlang schweigend vor ihnen stehen darauf zieht er die glocke schläft's irgend vielleicht in meinem vorsaal auch zweiter auftritt der könig graf larma larma mit bestürzung da er den könig gewahr wird befinden sich ihre majestät nicht wohl könig im linken pavillon war feuer hörtet ihr den larmen nicht larma nein ihre majestät könig nein wie und also und also hätte ich nur geträumt das kann von ungefähr nicht kommen schläft auf jenem flügel nicht die königin larma ja ihre majestät könig der traum erschreckt mich man soll die wachen künftig dort verdoppeln hört ihr sobald es abend wird doch ganz ganz insgeheim ich will nicht haben das ihr prüft mich mit den augen larma ich entdecke ein brennend auge das um schlummer bittet darf ich es wagen ihre majestät an ein kostbares leben zu erinnern an völker zu erinnern die die spur durch wachter nacht mit fürchtender befremdung in solchen minen lesen würden nur zwei kurze morgenstunden schlafes könig mit zerstörten blicken schlaf schlaf find ich in es kurial solange der könig schläft ist er um seine krone der mann um seines weibes herz nein nein es ist verleumdung war es nicht ein weib ein weib das mir es flüsterte der name des weibes heißt verleumdung das verbrechen ist nicht gewiß bis mir's ein mann bekräftigt zu den pagen welche sich unterdessen ermuntert haben ruft herzog alba pagen gehen tretet näher graf ist's wahr er bleibt forschend vor dem grafen stehen oh eines pulses dauer nur allwissenheit schwört mir ist's wahr ich bin betrogen bin ich's ist es wahr lerma mein großer mein bester könig könig zurückfahrend könig könig nur und wieder keine bessere antwort als leeren hohlen widerhall ich schlage an diesen felsen und will wasser wasser für meinen heißen fieber durst er gibt mir glühend gold lerma was wäre wahr mein könig könig nichts nichts verlasst mich geht der graf will sich entfernen er ruft ihn noch einmal zurück ihr seid vermählt seid vater ja lerma ja ihre majestät könig vermählt und könnt es wagen eine nacht bei eurem herrn zu wachen euer haar ist silbergrau und ihr errötet nicht an eures weibes redlichkeit zu glauben wo geht nach hause eben trefft ihr sie in eures sohns blutschändrischer umarmung glaubt eurem könig geht ihr steht bestürzt ihr seht mich mit bedeutung an weil ich ich selber etwa graue haare trage unglücklicher besinnt euch königinnen beflecken ihre tugend nicht ihr seid des todes wenn ihr zweifelt lerma mit hitze wer kann das in allen staaten meines königs wer ist frech genug mit giftigem verdacht die engelreine tugend anzuhauchen die beste königin so tief könig die beste und eure beste also auch sie hat sehr warme freunde um mich her find ich das muss ihr viel gekostet haben mehr als mir bekannt ist das sie geben kann ihr seid entlassen laßt den herzog kommen lerma schon hör ich ihn im vorsaal im begriff zu gehen könig mit gemildertem tone graf was ihr vorhin bemerkt ist doch wohl wahr gewesen mein kopf glüht von durchwachter nacht vergesst was ich im wachen traum gesprochen hört ihr vergesst es ich bin euer gnädger könig erreicht ihm die hand zum kusse lama geht und öffnet dem herzog von alba die türe dritter auftritt der könig und herzog von alba alba nähert sich dem könige mit ungewisser miene ein mir so überraschender befehl zu dieser außerordentlichen stunde er stutzt wie er den könig genauer betrachtet und dieser anblick könig hat sich niedergesetzt und das medaillon auf dem tische ergriffen er sieht den herzog eine lange zeit stillschweigend an also wirklich wahr ich habe keinen treuen diener alba steht betreten still wie könig ich bin aufs tödlichste gekränkt man weiß es und niemand der mich warnte alba mit einem blick des erstaunens eine kränkung die meinem könig gilt und meinem augen entging könig zeigt ihm die briefe erkennt ihr diese hand alba es ist don carlos hand könig pause worin er den herzog scharf beobachtet vermutet vermutet ihr noch nichts ihr habt vor seinem ehrgeiz gewarnt was nur sein ehrgeiz dieser nur wovor ich zittern sollte alba ehrgeiz ist ein großes ein weites wort worin unendlich viel noch liegen kann könig und wisst ihr nichts besonders mir zu entdecken alba nach einigem stillschweigen mit verschlossener mine ihre majestät vertrauten meiner wachsamkeit das reich dem reiche bin ich mein geheimstes wissen und meine einsicht schuldig was ich sonst vermute denke oder weiß gehört mir eigen zu es sind geheiligte besitzungen die der verkaufte sklave wie der vasall den königen der erde zurückzuhalten vor recht hat nicht nicht alles was klar vor meiner seele steht ist reif genug für meinen könig will er doch befriedigt sein so muss ich bitten nicht als Herr zu fragen könig gibt ihm die briefe lest alba liest und wendet sich erschrocken gegen den könig wer war der rasende dies unglück sehr geblatt in meines königs hand zu geben könig was so wisst ihr wen der inhalt meint der name ist wie ich weiß auf dem papier vermieden alba betroffen zurücktretend ich war zu schnell könig ihr wisst alba nach einigen bedenken es ist heraus mein herr befiehlt ich darf nicht mehr zurücke ich leugne es nicht ich könig aufstehend in einer schrecklichen bewegung o einen neuen tod hilf mir erdenken der rache so klar so weltbekannt so laut ist das verständnis daß man des forschens mühe überhoben schon auf den ersten blick es rät das ist zu viel das hab ich nicht gewußt das nicht ich also bin der letzte der es findet der letzte durch mein ganzes reich alba wirft sich dem könig zu füßen ja ich bekenne mich schuldig gnädigster monarch ich schäme mich einer feigen klugheit die mir dazu schweigen riet wo meines königs ehre gerechtigkeit und wahr laut genug zu reden mich bestürmten weil doch alles verstummen will weil die bezauberung der schönheit aller Männerzungen bindet so sei's gewagt ich rede weiß ich gleich dass eines sohns einschmeichelnde beteuerung dass die verführerischen reizungen die tränen der gemahlin könig rasch und heftig steht auf ihr habt mein königliches wort steht auf sprecht unerschrocken alba aufstehend ihre majestät besinnen sich vielleicht noch jenes vorfalls im garten zu aranjuez sie fanden die königin von allen ihren damen verlassen mit zerstörtem blick allein in einer abgelegenen laube könig ha was werd ich hören weiter alba die marquisin von mondekar ward aus dem reich verbannt weil sie großmut genug besaß sich schnell für ihre königin zu opfern jetzt sind wir berichtet die marquisin hatte nicht mehr getan als ihr befohlen worden der prinz war dort gewesen könig schrecklich auffahrend dort gewesen doch also alba eines mannes spur im sande die von dem linken eingang dieser laube nach einer grotte sich verlor wo noch ein schnupftuch lag das der infant vermisste erweckte gleich verdacht ein gärtner hatte dem prinzen dort begegnet und das war beinahe auf die minute ausgerechnet dieselbe zeit wo eure majestät sich in der laube zeigten könig aus einem finstern nachsinnen zurückkommend und sie weinte als ich befremdung blicken ließ sie machte vor meinem ganzen hofe mich erröten vor mir selbst bei gott ich stand wie ein gerichteter vor ihrer tugend eine lange und tiefe stille er setzt sich nieder und verhüllt das gesicht ja herzog alba ihr habt recht das könnte zu etwas schrecklichem mich führen lasst mich einen augenblick allein alba mein könig selbst das entscheidet noch nicht ganz könig nach den papieren greifend auch das nicht und das und wieder das und dieser laute zusammenklang verdammender beweise oh es ist klärer als das licht was ich schon lange zeit voraus gewusst der frevel begann schon da als ich von euren händen sie in madrid zuerst empfing noch seh ich mit diesem blick des schreckens geisterbleich auf meinen grauen haaren sie verweilen da fing es an das falsche spiel alba dem prinzen starb eine braut in seiner jungen mutter schon hatten sie mit wünschen sich gewiegt in feurigen empfindungen verstanden die ihr der neue stand verbot die furcht war schon besiegt die furcht die furcht war schon besiegt die erlaubter rück erinnerung verschwistert durch harmonie der meinung und der jahre durch gleichen zwang erzürnt gehorchten sie den wallungen der leidenschaft so dreister die politik griff ihrer neigung vor ist es zu glauben mein monarch dass sie dem staatsrat diese vollmacht zuerkannte dass sie die lüsternheit bezwang die wahl des kabinetts aufmerksamer zu prüfen sie war gefasst auf liebe und empfing ein diadem könig beleidigt und mit bitterkeit ihr unterscheidet sehr sehr weise herzog ich bewundere eure beretsamkeit ich dank euch aufstehend kalt und stolz ihr habt recht die königin hat sehr gefehlt mir briefe von diesem inhalt zu verbargen mir die strafbare erscheinung des infanten im garten zu verheimlichen sie hat aus falscher großmut sehr gefehlt ich werde sie zu bestrafen wissen er zieht die wer ist sonst im vorsaal euer herzog alba bedarf ich nicht mehr tretet ab alba sollt ich durch meinen eifer eurer majestät zum zweiten mal missfallen haben könig zu einem pagen der hereintritt lasst domingo kommen der page geht ab ich vergebe es euch dass ihr beinahe zwei minuten lang mich ein verbrechen hättet fürchten lassen dass gegen euch begangen werden kann alba entfernt sich ende von dritter auftritt don carlos in fand von spanien ein dramatisches gedicht von friedrich von schiller dritter akt vierter bis neunter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz vierter auftritt der könig domingo der könig geht einige mal auf und ab sich zu sammeln domingo tritt einige minuten nach dem herzog herein nähert sich dem könige den er eine zeitlang mit feierlicher stelle betrachtet wie froh erstaun ich eure majestät so ruhig so gefasst zu sehen könig erstaunt ihr domingo der vorsicht sei's gedankt dass meine furcht doch also nicht gegründet war nun darf ich umso eher hoffen könig eure furcht was war zu fürchten domingo ihre majestät ich darf nicht bergen dass ich allbereits um ein geheimnis weiß könig könig finster hab ich denn schon den wunsch geäußert es mit euch zu teilen wer kam so unberufen mir zuvor sehr kühn bei meiner ehre domingo mein monarch der ort der anlass wo ich es erfahren das siegel unter dem ich es erfahren spricht wenigstens von dieser schuld mich frei am beichtstuhl ward es mir vertraut vertraut als missetat die das empfindliche gewissen der entdeckern belastet und gnade bei dem himmel sucht zu spät beweint die fürstin eine tat von der sie ursach hat die fürchterlichsten folgen für ihre königin zu ahnen könig wirklich das gute herz ihr habt ganz recht vermutet weswegen ich euch rufen ließ ihr sollt aus diesem dunkeln labyrinth mich führen wo rein ein blinder eifer mich geworfen von euch erwacht ich wahrheit redet offen mit mir was soll ich glauben was beschließen von eurem amte fordre ich wahrheit domingo sire wenn meines standes mildigkeit mir auch der schonung süße pflicht nicht auferlegte doch würd ich eure majestät beschwören um ihrer ruhe willen sie beschwören bei dem entdeckten stillzustehen das forschen in ein geheimnis ewig aufzugeben das niemals freudig sich entwickeln kann was jetzt bekannt ist kann vergeben werden ein wort des königs und die königin hat nie gefehlt der wille des monarchen verleiht die tugend wie das glück und nur die immer gleiche ruhe meines königs kann die gerüchte mächtig niederschlagen die sich die lästerung erlaubt könig gerüchte von mir und unter meinem volke domingo lügen verdammenswerte lügen ich beschwör es doch freilich gibt es fälle wo der glaube des volks und wär er noch so unerwiesen bedeutend wie die wahrheit wird könig bei gott und hier gerade wär es domingo guter name ist das kostbare einzge gut um welches die königin mit einem bürgerweibe wetteifern muss könig für den doch will ich hoffen hier nicht gezittert werden soll er ruht mit ungewissem blick auf domingo nach einem stillschweigen kaplan ich soll noch etwas schlimmes von euch hören verschiebt es nicht schon lange lese ich es in diesem unglück bringenden gesichte heraus damit sei's was es wolle lasst nicht länger mich auf dieser folter beben was glaubt das volk domingo noch einmal sire das volk kann irren und es irrt gewiss was es behauptet darf den könig nicht erschüttern nur dass es so weit schon sich wagen durfte dergleichen zu behaupten könig was muß ich so lang um einen tropfen gift euch bitten domingo das volk denkt an den monat noch zurück der eure königliche majestät dem tode nahe brachte dreißig wochen nach diesem liest es von der glücklichen entbindung der könig steht auf und zieht die glocke herzog von alba tritt herein domingo betroffen ich erstaune sire könig dem herzog alba entgegen gehend toledo ihr seid ein mann schützt mich vor diesem priester domingo er und herzog alba geben sich verlegene blicke nach einer pause wenn wir voraus es hätten wissen können dass diese nachricht an dem überbringer geahndet werden sollte könig bastard sagt ihr ich war sagt ihr vom tode kaum erstanden als sie sich mutter fühlte wie das war ja damals wenn ich anders mich nicht irre als ihr den heiligen dominikus in allen kirchen für das hohe wunder lobtet dass er an mir gewirkt was damals wunder gewesen ist es jetzt nicht mehr so habt ihr damals oder heute mir gelogen an was verlangt ihr dass ich glauben soll ich durchschaue euch wäre das komplott schon damals reif gewesen ja dann war der heilige um seinen ruhm albert komplott könig ihr solltet mit dieser beispiellosen harmonie jetzt in derselben meinung euch begegnen und doch nicht einverstanden sein mich wollt ihr das bereden mich ich soll vielleicht nicht wahrgenommen haben wie erpicht und gierig ihr auf euren raub euch stürztet mit welcher wollust ihr an meinem schmerz an meines zornes wallung euch geweidet nicht merken soll ich wie voll eifer dort der herzog brennt der gunst zuvor zu eilen die meinem sohn beschieden war wie gerne der fromme mann hier seinen kleinen groll mit meines zornes riesenarm bewährte ich bin der bogen bildet ihr euch ein den man nur spannen dürfe nach gefallen noch hab ich meinen willen auch und wenn ich zweifeln soll so lasst mich wenigstens bei euch den anfang machen alba diese deutung hat unsere treue nicht erwartet könig treue die treue warnt vor drohenden verbrechen die rachgier spricht von den begangenen laßt hören was gewann ich denn durch eure dienstfertigkeit ist was ihr vorgebt wahr was bleibt mir übrig als der trennung wunde der rache trauriger triumph doch nein ihr fürchtet nur ihr gebt mir schwankende vermutungen am absturz einer hölle laßt ihr mich stehen und entflieht domingo sind andere beweise möglich wo das auge selbst nicht überwiesen werden kann nach einer großen pause ernst und feierlich zu domingo sich wendend ich will die großen meines königreichs versammeln und selber zu gerichte sitzen tretet heraus vor allen habt ihr mut und klaget als eine buhlerin sie an sie soll des todes sterben ohne rettung sie und der infant soll sterben aber merkt euch kann sie sich reinigen ihr selbst wollt ihr die wahrheit durch ein solches opfer ehren entschließet euch ihr wollt nicht ihr verstummt ihr wollt nicht das ist eines lügners eifer alba der still schweigend in der ferne gestanden kalt und ruhig ich will es könig dreht sich erstaunt um und sieht den herzog eine zeitlang starr an das ist kühn doch mir fällt ein das ihr in scharfen schlachten euer leben an etwas weit geringeres gewagt mit eines würfelspielers leicht sinn für des ruhmes unding es gewagt und was ist euch das leben königliches blut geb ich dem rasenden nicht preis der nichts zu hoffen hat als ein geringes dasein erhaben aufzugeben euer opfer verwerf ich geht geht und im auftritt der könig allein jetzt gib mir einen menschen gute vorsicht du hast mir viel gegeben schenke mir jetzt einen menschen du bist allein denn deine augen prüfen das verborgne ich bitte dich um einen freund denn ich bin nicht wie du allwissend die gehilfen die du mir zugeordnet hast was sie verdienen haben sie mir gegolten ihre zahmen laster beherrscht vom zaume dienen meinen zwecken wie deine wetter reinigen die welt ich brauche wahrheit ihre stille quelle im dunkeln schutt des irrtums aufzugraben ist nicht das los der könige lebe mir den seltenen mann mit reinem offnen herzen mit hellem geist und unbefangenen augen der mir sie finden helfen kann ich schütte die lose auf laß unter tausenden die um der hoheit sonnenscheibe flattern den einzigen mich finden er öffnet eine schatulle und nimmt eine schreibtafel heraus nachdem er eine zeitlang darin geblättert bloße namen nur namen stehen hier und nicht einmal erwähnung des verdienst dem sie den platz auf dieser tafel danken und was ist vergesslicher als dankbarkeit doch hier auf dieser andern tafel les ich jede vergehung pünktlich beigeschrieben wie das ist nicht gut braucht etwa das gedächtnis der rache dieser hilfe noch liest weiter graf egmont was will der hier der sieg bei sang quentin war längst verwirkt ich warf ihn zu den toten er löscht diesen namen aus und schreibt ihn auf die andere tafel nachdem er weitergelesen marquis von posa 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 kann ich dieses menschen mich doch kaum besinnen und zweifach angestrichen ein beweis dass ich zu großen zwecken ihn bestimmte und war es möglich schriftlich dieser mensch entzog sich keiner gegenwart bis jetzt vermied die augen seines königlichen schuldners bei gott im ganzen umkreis meiner staaten der einzige mensch der meiner nicht bedarf besäß er habsucht oder ehrbegierde er wäre längst vor meinem thron erschienen wag ich's mit diesem sonderling wer mich entbehren kann wird wahrheit für mich haben er geht ab der audienzsaal sechster auftritt don carlos im gespräch mit dem prinzen von parma die herzoge von alba feria und medina sidonia graf von lama und noch andere granden mit schriften in der hand alle den könig erwartend medina sidonia von allen umstehenden sichtbar vermieden wendet sich zum herzog von alba der allein und in sich gekehrt auf und abgeht sie haben ja den herrn gesprochen herzog wie fanden sie ihn aufgelegt alba sehr übel für sie und ihre zeitungen medina sidonia im feuer des englischen geschützes war und drückt und drückt ihm die hand warmen dank für diese großmutsvolle träne prinz sie sehen wie mich alles flieht nun ist mein untergang beschlossen carlos hoffen sie das beste freund von meines vaters gnade und ihrer unschuld medina sidonia ich ich verlor ihm eine flotte wie keine noch im meer erschien was ist ein kopf wie dieser gegen siebenzig versunkne gallionen aber prinz fünf söhne hoffnungsvoll wie sie das bricht mein herz siebter auftritt der könig kommt an gekleidet heraus die vorigen alle nehmen die hüte ab und weichen zu beiden seiten aus indem sie einen halben kreis um ihn bilden stillschweigen könig den ganzen kreis flüchtig durchschauend bedeckt euch don carlos und der prinz von parma nähern sich zuerst und küssen dem könig die hand er wendet sich mit einiger freundlichkeit zu dem letztern ohne seinen sohn bemerken zu wollen eure mutter neffe will wissen wie man in madrid mit euch zufrieden sei parma das frage sie nicht eher als nach dem ausgang meiner ersten schlacht könig gebt euch zufrieden auch an euch wird einst die reihe sein wenn diese stämme brechen zum herzog von feria was bringt ihr mir feria ein knie vor dem könig beugend der groß komptur des ordens von kalatrava starb an diesem morgen hier folgt sein ritterkreuz zurück könig nimmt den orden und sieht im ganzen zirkel herum wer wird nach ihm am würdigsten es tragen er winkt alber zu sich welcher sich vor ihm auf ein knie niederlässt und hängt ihm den orden um herzog ihr seid mein erster feldherr seid nie mehr so wird euch meine gnade niemals fehlen er wird den herzog von medina sidonia gewahr sieh da mein admiral medina sidonia nähert sich wankend und kniet vor dem könige nieder mit gesenktem haupt das großer könig ist alles was ich von der spanischen jugend und der armada wiederbringe könig nach einem langen stillschweigen gott ist über mir ich habe gegen menschen nicht gegen sturm und klippen sie gesendet seid mir willkommen in madrid erreicht ihm die hand zum kusse und dank dass ihr in euch mir einen würdgen diener erhalten habt für diesen meine granden erkenne ich ihn will ich erkannt ihn wissen er gibt ihm einen wink aufzustehen und sich zu bedecken dann wendet er sich gegen die anderen was was gibt es noch zu don carlos und dem prinzen ich dank euch meine prinzen diese treten ab die die noch übrigen die granden nähern sich und überreichen dem könig kniend ihre papiere er durchsieht sie flüchtig und reicht sie dem herzog von alba legt das im net mir vor bin ich zu ende niemand antwortet wie kommt es denn dass unter meinen granden sich nie ein marquis posa zeigt ich weiß recht gut dass dieser marquis posa mir mit ruhm gedient er lebt vielleicht nicht mehr warum erscheint er nicht larme der chevalier ist kürzlich erst von reisen angelangt die er durch ganz europa unternommen soeben ist er in madrid und wartet nur auf den öffentlichen tag sich zu den füßen seines oberhahn zu werfen alba marquis von posa recht das ist der kühne malteser ihre majestät von dem der ruf die schwärmerische tat erzählte als auf des ordens meisters aufgebot die ritter sich auf ihrer insel stellten die soliman belagern ließ verschwand auf einmal von alcalas hoher schule der achtzehnjährige jüngling ungerufen stand er vor la valet man kaufte mir das kreuz sagt er ich will es jetzt verdienen von jenen vierzig rittern war er einer die gegen piali uluk kiali und mustafa und hassem das kastell sankt elmo in drei wiederholten stürmen am hohen mittag hielten als es endlich erstiegen wird und um ihn alle ritter gefallen wirft er sich ins meer und kommt allein erhalten an bei la valet zwei monate darauf verläßt der feind die insel und der ritter kommt zurück die angefangenen studien zu enden feria und dieser marquis posa war es auch der nachher die berüchtigte verschwörung in katalonien entdeckt und bloß durch seine fertigkeit allein der krone die wichtigste provinz erhielt könig ich bin erstaunt was ist das für ein mensch der das getan und unter dreien die ich frage nicht einen einzgen neider hat gewiss der mensch besitzt den ungewöhnlichsten charakter oder keinen wunderswegen muss ich ihn sprechen zum herzog von alba nach gehörter messe bringt ihn ins kabinett zu mir der herzog geht ab der könig ruft feria und ihr nehmt meine stelle im geheimen rate er geht ab feria der herr ist heute sehr gnädig medina sidonia sagen sie er ist ein gott er ist es mir gewesen feria wie sehr verdienen sie ihr glück ich nehme den wärmsten anteil admiral einer von den granden auch ich ein zweiter ich wahrlich auch ein dritter das herz hat mir geschlagen ein so verdienter general der erste der könig war gegen sie nicht gnädig nur gerecht lerma im abgehen zu medina sidonia wie reich sind sie auf einmal durch zwei worte alle gehen ab das kabinett des königs achter auftritt marquis von posa und herzog von alba marquis im hereintreten mich will er haben mich das kann nicht sein sie irren sich im namen und was will er denn von mir alba er will sie kennenlernen marquis der bloß neugier wegen oh dann schade um den verlorenen augenblick das leben ist so erstaunlich schnell dahin alba ich übergebe sie ihrem guten stern der könig ist in ihren händen nützen sie so gut sie können diesen augenblick und sich sich selber schreiben sie es zu geht er verloren er entfernt sich neunter auftritt der marquis allein wohlgesprochen herzog nützen muss man den augenblick der einmal nur sich bietet wahrlich dieser höfling gibt mir eine gute lehre wenn auch nicht in seinem sinne gut doch in dem meinen nach einigem auf und nieder gehen wie komm ich aber hieher eigensinn des launenhaften zufalls wäre es nur was mir mein bild in diesen spiegeln zeigt aus einer million gerade mich den unwahrscheinlichsten ergriff und im gedächtnis des königs auferweckte ein zufall nur vielleicht auch mehr und was ist zufall anders als der rohestein der leben annimmt unter bildners hand den zufall gibt die vorsehung zum zwecke muss ihn der mensch gestalten was der könig mit mir auch wollen mag gleich viel ich weiß was ich ich mit dem könig soll und wär's auch eine feuerflocke wahrheit nur in des despoten seele kühn geworfen wie fruchtbar in der vorsicht hand so könnte was erst so grillenhaft mir schien sehr zweckvoll und sehr besonnen sein sein oder nicht gleich viel in diesem glauben will ich handeln er macht einige gänge durch das zimmer und bleibt endlich in ruhiger betrachtung vor einem gemälde stehen der könig erscheint in dem angrenzenden zimmer wo er einige befehle gibt als dann tritt er herein steht an der türe still und sieht dem marquis eine zeitlang zu ohne von ihm bemerkt zu werden ende von dritter akt neunter auftritt don carlos in fand von spanien ein dramatisches gedicht von friedrich von schiller dritter akt zehnter auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz der könig und marquis von posa dieser geht dem könig sobald er ihnen gewahr wird entgegen und lässt sich vor ihm auf ein knie nieder steht auf und bleibt ohne zeichen der verwirrung vor ihm stehen könig betrachtet ihn mit einem blick der verwunderung mich schon gesprochen also marquis nein könig ihr machtet um meine krone euch verdient warum entzieht ihr euch meinem dank in meinem gedächtnis in meinem gedächtnis drängen sich der menschen viel allwissend ist nur einer euch kam's zu das auge eures königes zu suchen weswegen tatet ihr das nicht macht marquis es sind zween tage sire dass ich ins königreich zurückgekommen könig ich bin nicht gesonnen in meiner diener schuld zu stehen erbittet euch eine gnade marquis ich genieße die gesetze könig dies recht hat auch der mörder marquis wie viel mehr der gute bürger sire ich bin zufrieden könig vor sich viel selbstgefühl und kühner mut bei gott das war zu erwarten stolz will ich den spanier ich mag es gerne leiden wenn auch der becher überschäumt ihr tratet aus meinen diensten hör ich marquis einem bessern den platz zu räumen zog ich mich zurücke könig das tut mir leid wenn solche köpfe feiern wie viel verlust für meinen staat vielleicht befürchtet ihr die sphäre zu verfehlen die eures geistes würdig ist marquis oh nein ich bin gewiß daß der erfahrene kenner in menschenseelen seinem stoff geübt beim ersten blicke wird gelesen haben was ich ihm taugen kann was nicht ich fühle mit demutsvoller dankbarkeit die gnade die eure königliche majestät durch diese stolze meinung auf mich häufen doch er hält inne könig ihr bedenket euch ich bin ich muss gestehen sogleich nicht vorbereitet was ich als bürger dieser welt gedacht in worte ihres untertans zu kleiden denn damals sire als ich auf immer mit der krone aufgehoben glaubt ich mich auch der notwendigkeit entbunden ihr von diesem schritte gründe anzugeben könig so schwach sind diese gründe fürchtet ihr dabei zu wagen wenn ich Zeit gewinne sie zu erschöpfen sire mein leben höchstens die wahrheit aber setz ich aus wenn sie mir diese gunst verweigern zwischen ihrer ungnade und geringschätzung ist mir die wahl gelassen muss ich mich entscheiden so will ich ein verbrecher lieber als ein tor von ihren augen gehen könig mit erwartender miene nun marquis ich kann nicht fürstendiener sein der könig sieht ihn mit erstaunen an ich will den käufer nicht betrügen sire wenn sie mich anzustellen würdigen so wollen sie nur die vorgewogene tat sie wollen nur meinen arm und meinen mut im felde nur meinen kopf im rad nicht meine taten der beifall den sie finden an dem thron soll meiner taten endzweck sein mir aber mir hat die tugend eignen wert das glück das der monarch mit meinen händen pflanzte erschüf ich selbst und freude wäre mir und eigne wahl was mir nur pflicht sein sollte und ist das ihre meinung können sie in ihrer schöpfung fremde schöpfer dulden ich aber soll zum meißel mich erniedern wo ich der künstler könnte sein ich liebe die menschheit und in monarchien darf ich niemand lieben als mich selbst könig dies feuer ist lobenswert ihr möchtet gutes stiften wie ihr es stiftet kann dem patrioten dem weisen gleich viel heißen suchet euch den posten aus in meinen königreichen der euch berechtigt diesem edeln triebe genug zu tun marquis ich finde keinen könig wie marquis was eure majestät durch meine hand verbreiten ist das menschenglück ist das das selbe glück das meine reine liebe den menschen gönnt vor diesem glücke würde die majestät erzittern nein ein neues erschuf der krone politik ein glück das sie noch reich genug ist auszuteilen und in dem menschenherzen neue triebe die sich von diesem glücke stillen lassen in ihren münzen lässt sie wahrheit schlagen die wahrheit die sie dulden kann verworfen sind alle stempel die nicht diesem gleichen doch was der krone frommen kann ist das auch mir genug darf meine bruderliebe sich zur verkürzung meines bruders borgen weiß ich ihn glücklich ehe er marquis nach noch heilig heiße was mich zu schrecken aufgehört ich bin gefährlich weil ich über mich gedacht ich bin es nicht mein könig meine wünsche verwesen hier die hand auf die brust gelegt die lächerliche wut der neuerung die nur der kettenlast die sie nicht ganz zerbrechen kann vergrößert wird mein blut nie erhitzen das jahrhundert ist meinem ideal nicht reif ich lebe ein bürger derer welche kommen werden kann ein gemälde ihre ruhe trüben ihr atem löscht es aus könig bin ich der erste der euch von dieser seite kennt marquis von dieser ja könig steht auf macht einige schritte und bleibt dem marquis gegenüber stehen vor sich neu zum wenigsten ist dieser ton die schmeichelei erschöpft sich nachzuahmen erniedrigt einen mann von kopf auch einmal die probe von dem gegenteil warum nicht das überraschende macht glück wenn ihr es so verstehet gut so will ich mich auf eine neue kronbedienung richten den starken geist den starken geist marquis ich höre sire wie klein wie niedrig sie von menschen würde denken selbst in des freien mannes sprache nur den kunstgriff eines schmeichlers sehen und mir deucht ich weiß wer sie dazu berechtigt die menschen zwangen sie dazu die haben freiwillig ihres adels sich begeben freiwillig sich auf diese niedre stufe herabgestellt erschrocken fliehen sie vor dem gespenste ihrer innern größe gefallen sich in ihrer armut schmücken mit feiger weisheit ihre ketten aus und tugend nennt man sie mit anstand tragen so überkamen sie die welt so ward sie ihrem großen vater überliefert wie könnten sie in dieser traurigen verstümmlung menschen ehren könig etwas wahres find ich in diesen worten marquis aber schade da sie den menschen aus des schöpfers hand in ihrer hände werk verwandelten und dieser neu gegossenen kreatur zum gott sich gaben da versahen sie's in etwas nur sie blieben selbst noch mensch mensch aus des schöpfers hand sie fuhren fort als sterblicher zu leiden zu begehren sie brauchen mitgefühl und einem gott kann man nur opfern zittern zu ihm beten bereuenswerter tausch unselige verdrehung der natur da sie den menschen zu ihrem seitenspiel herunterstürzten wer teilt mit ihnen harmonie könig bei gott er greift in meine seele marquis aber ihnen bedeutet dieses opfer nichts dafür sind sie auch einzig ihre eigene gattung um diesen preis sind sie ein gott und schrecklich wenn das nicht wäre wenn für diesen preis für das zertretne glück von millionen sie nichts gewonnen hätten wenn die freiheit die sie vernichteten das eins gewähre das ihre wünsche reifen kann ich bitte mich zu entlassen sire mein gegenste der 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 die der der Redet aus, Marquis, nach einigem Stillschweigen. Ich fühle, Sire, den ganzen Wert, König. Vollendet, ihr hattet mir noch mehr zu sagen, Marquis. Sire, jüngst kam ich an von Flandern und Brabant, so viele reiche, blühende Provinzen, ein kräftiges, ein großes Volk und auch ein gutes Volk. Und Vater dieses Volkes, das, dachte ich, das muss göttlich sein. Da stieß ich auf verbrannte menschliche Gebeine. Hier schweigt er still. Seine Augen ruhen auf dem König, der es versucht, diesen Blick zu erwidern, aber betroffen und verwirrt zur Erde sieht. Sie haben recht. Sie müssen. Dass sie können, was sie zu müssen eingesehen, hat mich mit schauernder Bewunderung durchdrungen. O schade, dass in seinem Blut gewälzt das Opfer wenig dazu taugt, dem Geist des Opferers ein Loblied anzustimmen. Dass Menschen nur, nicht Wesen höherer Art, die Weltgeschichte schreiben. Sanftere Jahrhunderte verdrängen Philipps Zeiten, die bringen müdre Weisheit. Bürgerglück wird dann versöhnt mit Fürstengröße wandeln, der karge Staat mit seinen Kindern geizen, und die Notwendigkeit wird menschlich sein. König, wann, denkt ihr, würden diese menschlichen Jahrhunderte erscheinen, hätt ich vor dem Fluch des jetzigen gezittert? Seht, in meinem Spanien euch um, hier blüht des Bürgers Glück in nie bewölktem Frieden, und diese Ruhe gönn ich den Flamendern. Marquis, schnell, die Ruhe eines Kirchhofs, und sie hoffen, zu endigen, was sie begannen? Hoffen, der Christenheit gezeitigte Verwandlung, den allgemeinen Frühling aufzuhalten, der die Gestalt der Welt verjüngt? Sie wollen allein in ganz Europa sich dem Rade des Weltverhängnisses, das unaufhaltsam in vollem Laufe rollt, entgegenwerfen? Mit Menschenarm in seine Speichen fallen? Sie werden nicht. Schon flohen Tausende aus ihren Ländern froh und arm. Der Bürger, den sie verloren für den Glauben, war ihr Edelster. Mit offenen Mutterarmen empfängt die Fliehenden Elisabeth, und furchtbar blüht durch Künste unsres Landes Britannien. Verlassen von dem Fleiß der neuen Christen liegt Grenada öde, und jauchzend sieht Europa seinen Feind an selbstgeschlagenen Wunden sich verbluten. Der König ist bewegt, der Marquis bemerkt es und tritt einige Schritte näher. Sie wollen Pflanzen für die Ewigkeit und säen tot? Ein so erzwungnes Werk wird seines Schöpfers Geist nicht überdauern. Dem Undank haben sie gebaut, umsonst den harten Kampf mit der Natur gerungen, umsonst ein großes königliches Leben zerstörenden Entwürfen hingeopfert. Der Mensch ist mehr als sie von ihm gehalten. Des langen Schlummers Bande wird er brechen und widerfordern sein geheiligt Recht. Zu einem Nero und Busiris Wirft er ihren Namen und Das schmerzt mich, denn sie waren gut. König, wer hat euch dessen so gewiss gemacht? Marquis mit Feuer Ja, beim Allmächtigen, ja, ja, ich wiederhole es. Geben Sie, was Sie uns Namen wieder, lassen Sie großmütig, wie der starke Menschenglück aus Ihrem Füllhorn strömen, Geister reifen in Ihrem Weltgebäude. Geben Sie, was Sie uns Namen wieder, werden Sie von Millionen Königen ein König. Er nähert sich ihm kühn, indem er feste und feurige Blicke auf ihn richtet. Oh, könnte die Beredsamkeit von allen den Tausenden, die dieser großen Stunde teilhaftig sind, auf meinen Lippen schweben, den Strahl, den ich in diesen Augen merke, zur Flamme zu erheben. Geben Sie die unnatürliche Vergöttung auf, die uns vernichtet, werden Sie uns Muster des Ewigen und Wahren. Niemals, niemals besaß ein Sterblicher so viel, so göttlich, es zu gebrauchen. Alle Könige Europens, huldigen dem spanischen Namen. Gehen Sie Europens Königen voran, ein Federzug von dieser Hand und neu erschaffen wird die Erde. Geben Sie Gedankenfreiheit. Sich ihm zu Füßen werfend. König, König, überrascht, das Gesicht weggewandt und dann wieder auf den Marquis geheftet. Sonderbarer Schwärmer, doch stehet auf, ich, Marquis. Sehen Sie sich um in seiner herrlichen Natur. Auf Freiheit ist sie gegründet. Und wie reich ist sie durch Freiheit. Er, der große Schöpfer, wirft in einen Tropfen Tau den Wurm und lässt noch in den Totenräumen der Verwesung die Willkür sich ergetzen. Ihre Schöpfung, wie eng und arm, das Rauschen eines Blattes erschreckt den Herrn der Christenheit. Sie müssen vor jeder Tugend zittern. Er, der Freiheit entzückende Erscheinung, nicht zu stören. Er lässt des Übels grauenvolles Heer in seinem Weltall lieber toben. Ihn, den Künstler, wird man nicht gewahr. Bescheiden verhüllt er sich in ewige Gesetze. Die sieht der Freigeist, doch nicht ihn. Wozu ein Gott, sagt er? Die Welt ist sich genug, und keines Christen Andacht hat ihn mehr als dieses Freigeist's Lästerung gepriesen. König, und wollet ihr es unternehmen, dies erhabne Muster in der Sterblichkeit in meinen Staaten nachzubilden? Sie, sie, sie können es, wer anders, weihen sie dem Glück der Völker die Regentenkraft, die, ach so lang, des Thrones Größe nur gewuchert hatte. Stellen sie der Menschheit verlorenen Adel wieder her. Der Bürger sei wiederum, was er zuvor gewesen, der Krone Zweck. Ihn binde keine Pflicht, als seiner Brüder gleich er wird Gerechte. Wenn nun der Mensch sich selbst zurückgegeben, zu seines Werts Gefühl erwacht, der Freiheit erhabne, stolze Tugenden gedeihen, dann, Sire, wenn sie zum Glücklichsten der Welt ihr eigenes Königreich gemacht, dann ist es ihre Pflicht, die Welt zu unterwerfen. König, nach einem großen Stillschweigen Ich ließ euch bis zu Ende reden. Anders, begreif ich wohl, als sonst in Menschenköpfen, malt sich in diesem Kopf die Welt. Auch will ich fremdem Maßstab euch nicht unterwerfen. Ich bin der Erste, dem ihr euer Innerstes enthüllt. Ich glaub es, weil ich's weiß, um dieser Enthaltung willen, solche Meinungen mit solchem Feuer doch umfasst, Verschwiegen zu haben, bis auf diesen Tag. Um dieser bescheidnen Klugheit willen, junger Mann, will ich vergessen, dass ich sie erfahren und wie ich sie erfahren. Steht auf, ich will den Jüngling, der sich übereilte, als Greis und nicht als König widerlegen. Ich will es, weil ich's will. Gift also selbst, find ich, kann in gutartigen Naturen zu etwas Besserm sich veredeln. Aber flieht meine Inquisition. Es sollte mir leid tun. Mackie. Wirklich? Sollt es das... König. König. In seinem Anblick verloren. Ich habe solch einen Menschen nie gesehen. Nein. Nein. Mackie. Ihr tut mir zu viel. Ich will nicht Nero sein. Ich will es nicht sein. Will es gegen euch nicht sein. Nicht alle Glückseligkeit soll unter mir verdorren. Ihr selbst. Ihr sollt unter meinen Augen fortfahren dürfen. Mensch zu sein. Mackie. Rasch. Und meine Mitbürger, Sire. Oh, nicht um mich war mir's zu tun. Nicht meine Sache wollt ich führen. Und ihre Untertanen, Sire. König. Und wenn ihr so gut wisset, wie die Folgezeit mich richten wird, so lerne sie an euch, wie ich mit Menschen es gehalten, als ich einen fand. Mackie. Oh, der Gerechteste der Könige sei nicht mit einem Male der Ungerechteste. In ihrem Flandern sind tausend bessere als ich. Nur sie, darf ich es frei gestehen, großer König. Sie sehen jetzt unter diesem sanftern Bilde, vielleicht zum ersten Mal, die Freiheit. König mit gemildertem Ernst. Nichts mehr von diesem Inhalt, junger Mann. Ich weiß, ihr werdet anders denken. Kennet ihr den Menschen erst wie ich. Doch hätt' ich euch nicht gern zum letzten Mal gesehen. Wie fang ich es an, euch zu verbinden? Mackie. Lassen sie mich, wie ich bin. Was wär' ich ihnen, Sire, wenn sie auch mich bestächen? König. Diesen Stolz ertrag ich nicht. Ihr seid von heute an in meinen Diensten. Keine Einwendung. Ich will es haben. Nach einer Pause. Aber wie? Was wollte ich denn? War es nicht Wahrheit, was ich wollte? Und hier find' ich noch etwas mehr. Ihr habt auf meinem Thron mich ausgefunden, Mackie. Nicht auch in meinem Hause? Da sich der Mackie zu bedenken scheint. Ich versteh' euch. Doch wär' ich auch von allen Vätern der Unglücklichste, kann ich nicht glücklich sein als Gatte? Mackie. Wenn ein hoffnungsvoller Sohn, wenn der Besitz der liebenswürdigsten Gemahlin einem Sterblichen ein Recht zu diesem Namen geben, Sire, so sind sie der Glücklichste durch beides, König mit finsterer Miene. Nein, ich bin's nicht. Und dass ich's nicht bin, hab' ich tiefer nie gefühlt, als eben jetzt. Mit einem Blicke der Wehmut auf dem Mackie verweilend. Mackie. Der Prinz denkt edel und gut. Ich hab' ihn anders nie gefunden, König. Ich aber hab' es. Was er mir genommen, kann keine Krone mir ersetzen. Eine so tugendhafte Königin. Mackie. Wer kann es wagen, Sire? König. Die Welt. Die Lästerung. Ich selbst. Hier liegen Zeugnisse, die ganz unwidersprechlich sie verdammen. Andere sind noch vorhanden, die das Schrecklichste mich fürchten lassen. Aber, Mackie, schwer, schwer fällt es mir, an eines nur zu glauben. Wer klagt sie an? Wenn sie, sie fähig sollte gewesen sein, so tief sich zu entehren. Oh, wie viel mehr ist mir zu glauben dann erlaubt, dass eine Eboli verleumdet? Hast nicht der Priester meinen Sohn und sie? Und weiß ich nicht, dass Alba Rache brütet. Mein Weib ist mehr wert als sie alle. Mackie. Sire. Und etwas lebt noch in des Weibes Seele, das über allen Schein erhaben ist und über alle Lästerung. Es heißt weibliche Tugend. König. Ja, das sag ich auch. So tief, als man die Königin bezichtigt, herabzusinken, kostet viel. So leicht, als man mich überreden möchte, reißen, der Ehre feine Bande nicht. Ihr kennt den Menschen, Mackie. Solch ein Mann hat mir schon längst gemangelt. Ihr seid gut und fröhlich und kennet doch den Menschen auch. Drum hab ich euch gewählt, Mackie, überrascht und erschrocken. Mich? Sire. König. Ihr standet vor eurem Herrn und habt nichts für euch selbst erbeten. Nichts. Das ist mir neu. Ihr werdet gerecht sein. Leidenschaft wird euren Blick nicht irren. Dränget euch zu meinem Sohn. Erforscht das Herz der Königin. Ich will euch Vollmacht senden, sie geheim zu sprechen. Und jetzt verlaßt mich. Er zieht eine Glocke. Mackie. Kann ich es mit einer erfüllten Hoffnung? Dann ist dieser Tag der schönste meines Lebens. König. Reicht ihm die Hand zum Kusse. Er ist kein Verlorener in dem Meinigen. Der Mackie steht auf und geht. Graf Lama tritt herein. Der Ritter wird künftig ungemeldet vorgelassen. Ende von Dritter Akt Don Carlos in Pfand von Spanien Ein dramatisches Gedicht von Friedrich von Schiller Vierter Akt Erster bis vierter Auftritt Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Saal bei der Königin Erster Auftritt Die Königin Die Herzogin Olivares Die Prinzessin von Eboli Die Gräfin Fuentes Und noch andere Damen Königin Zur Oberhofmeisterin In dem sie aufsteht Der Schlüssel Fand sich also nicht So wird man die Schatulle Mir erbrechen müssen Und zwar sogleich Da sie die Prinzessin von Eboli gewahr wird Welche sich ihr nähert Und ihr die Hand küsst Willkommen, liebe Fürstin Mich freut, sie wieder hergestellt zu finden Zwar noch sehr blass Fuentes Etwas tückisch Die Schuld des bösen Fiebers Das ganz erstaunlich an die Nerven greift Nicht wahr, Prinzessin? Königin Sehr hab ich gewünscht, sie zu besuchen, meine Liebe Doch ich darf ja nicht Olivares Die Fürstin Eboli Litt wenigstens nicht Mangel an Gesellschaft Königin Das glaub ich gern Was haben sie? Sie zittern Eboli Nichts Gar nichts, meine Königin Ich bitte, um die Erlaubnis wegzugehen Königin Sie verhehlen uns Sind kränker gar Als sie uns glauben machen wollen Auch das Stehen wird ihnen sauer Helfen sie, ihr Gräfin Auf dieses Tabouret sich niedersetzen Eboli Im Freien wird mir besser Sie geht ab Königin Folgen sie, ihr Gräfin Welche Anwandlung Ein Parche tritt herein und spricht mit der Herzogin, welche sich alsdann zur Königin wendet Olivares Der Marquis von Posa, ihre Majestät Er kommt von seiner Majestät dem König Königin Ich erwarte ihn Der Parche geht ab und öffnet dem Marquis die Türe Zweiter Auftritt Marquis von Posa, die vorigen Der Marquis lässt sich auf ein Knie vor der Königin nieder, welche ihm einen Wink gibt, aufzustehen Königin Königin Was ist meines Herrn Befehl? Darf ich ihn öffentlich? Marquis Mein Auftrag lautet an ihre königliche Majestät allein Die Damen entfernen sich auf einen Wink der Königin Dritter Auftritt Die Königin Marquis von Posa Königin Voll Verwunderung Wie, darf ich meinen Augen trauen, Marquis? Sie an mich abgeschickt vom König? Marquis Dünkt das, ihre Majestät, so sonderbar? Mir ganz und gar nicht Königin Nun, so ist die Welt aus ihrer Bahn gewichen Sie und er Ich muss gestehen Marquis Dass es seltsam klingt Das mag wohl sein Die gegenwärtige Zeit Ist noch an mehrern Wunderdingen fruchtbar Königin An größern kaum Marquis Gesetzt, ich hätte mich bekehren lassen endlich Wär es müde, an Philippshof den Sonderling zu spielen? Den Sonderling Was heißt auch das? Wer sich den Menschen nützlich machen will Muss doch zuerst Sich ihnen gleich zu stellen suchen Wozu der Sekte prahlerische Tracht? Gesetzt Wer ist von Eitelkeit so frei Um nicht für seinen Glauben gern zu werben? Gesetzt Ich ginge damit um Den Meinen auf einen Thron zu setzen Königin Nein Nein Nein, Marquis Auch nicht einmal im Scherze Möcht ich dieser unreifen Einbildung sie zein Sie sind der Träumer nicht Der etwas unternehme Was nicht geendigt werden kann Marquis Das eben wär noch die Frage Denk ich Königin Königin Was ich höchstens sie zeihen könnte Marquis Was von ihnen mich fast befremden könnte Wäre Wäre Marquis Zwei Deutelei Kann sein Königin Unredlichkeit zum wenigsten Der König Der König wollte mir wahrscheinlich Nicht durch sie entbieten lassen Was sie mir sagen werden Marquis Nein Königin Und kann die gute Sache Schlimme Mittel Adeln? Kann sich Verzeihen sie mir Diesen Zweifel Ihr edler Stolz Zu diesem Amte Borgen? Kaum glaub ich es Marquis Auch ich nicht Wenn es hier Nur gelten soll Den König zu betrügen Doch das ist meine Meinung nicht Ihm selbst Gedenk ich diesmal Redlicher zu dienen Als er mir Aufgetragen hat Königin Daran Erkenn ich sie Und nun Genug Was macht er? Marquis Der König Wie es scheint Bin ich sehr bald An meiner strengen Richterin Gerecht Was ich so sehr Nicht zu erzählen Eile Eilt Ihre Majestät Wie mir Geschienen Noch weit Weit weniger Zu hören Doch gehört Muss es Doch Werden Der Monarch Lässt Ihre Majestät Ersuchen Dem Ambassadeur Von Frankreich Kein Gehör Für heute Zu bewilligen Das war Mein Auftrag Er ist Abgetan Königin Und das ist Meine Königin Zwar Wären sie Nicht Sie selbst Ich würde Eilen Sie von Einigen Dingen Zu belehren Vor Gewissen Menschen Sie Zu warnen Doch Das braucht Es nicht Bei ihnen Die Gefahr Mag Auf Und unter Gehen Um sie Her Sie Sollen's Nie Erfahren Alles Dies Ist Ja Nicht So viel Wert Den Goldnen Schlaf Von Eines Engels Stirne Zu Verjagen Auch War Es Das Nicht Was Mich Her Geführt Prinz Carlos Königin Wie Verließen Sie ihn Marquis Wie Den Einzigen Weisen Seiner Zeit Dem Es Verbrechen Ist Die Wahrheit Anzubeten Und Ebenso Beherzt Für Seine Liebe Wie Jener Für Die Seinige Zu Sterben Ich Bringe Wenig Worte Aber Hier Hier Ist Er Selbst Er Gibt Der Königin Einen Brief Königin Nachdem Sie ihn Gelesen Er Muss Mich Sprechen Sagt Er Marquis Das Sag Ich Auch Königin Wird Es ihn glücklich Machen Wenn Er Mit Seinen Augen Sieht Dass Ich Es Auch Nicht Bin Marquis Nein Aber Tätiger Soll es ihn Machen Und Entschlossener Königin Wie Marquis Der Herzog Alba Ist Ernannt Nach Flandern Königin Ernannt So So Höre Ich Marquis Widerrufen Kann Der König Nie Wir Kennen Ja Den König Doch Wahr Ist Auch Hier Darf Der Prinz Nicht Bleiben Hier Nicht Jetzt Vollends Nicht Und Flandern Darf Nicht Aufgeopfert Werden Königin Wissen Sie Es Zu Verhindern Marquis Ja Vielleicht Das Mittel Ist Fast So Schlimm Als Die Gefahr Es Ist Verwegen Wie Verzweiflung Doch Ich Weiß Von Keinem Andern Königin Nennen Sie Mirs Marquis Ihnen Nur Ihnen Meine Königin Wag Ich Es Zu Entdecken Nur Von Ihnen Kann Es Carlos Hören Ohne Abscheu Hören Der Name Freilich Den Es Führen Wird Klingt Etwas Rauh Königin Rebellion Marquis Er Soll Dem König Ungehorsam Werden Soll Nach Brüssel Heimlich Sich Begeben Wo Mit Offenen Armen Die Flamender Ihn Erwarten Alle Niederlande Stehen Auf Seine Losung Auf Die Gute Sache Wird Stark Durch Einen Königs Sohn Er Mache Den Spanschen Thron Durch Seine Waffen Zittern Was Was Madrid Der Vater Ihm Verweigert Wird Er In Brüssel Ihm Bewilligen Königin Sie Sprachen ihn Heute Und Behaupten Das Marquis Weil Ich ihn Heute Sprach Königin Nach Einer Pause Der Plan Den Sie Mir Zeigen Erschreckt Und Reizt Mich Auch Zugleich Ich Glaube Dass Sie Nicht Unrecht Haben Die Idee Ist Kühn Und Eben Darum Glaube Ich Gefällt Sie Mir Ich Will Sie Reifen Lassen Weiß Sie Der Prinz Marquis Er Sollte War Mein Plan Aus Ihrem Mund Zum Ersten Mal Sie Hören Königin Unstreitig Die Idee Ist Groß Wenn Anders Des Prinzen Jugend Marquis Schadet Nichts Er Findet Dort Einen Egmont Und Oranien Die Braven Krieger Kaiser Karls So Klug Im Kabinett Als Fürchterlich Im Felde Königin Mit Lebhaftigkeit Nein Die Idee Ist Groß Und Schön Der Prinz Muss Handeln Lebhaft Fühle Ich Das Die Rolle Die Die Hier In Madrid In Spielen Sieht Drückt Mich An Seiner Stadt Zu Boden Frankreich versprech Versprech ihm Savoyen Auch Ich bin Ganz Ihrer Meinung Marquis Er Muss Handeln Doch Dieser Anschlag Fordert Geld Marquis Auch Das Liegt Schon Bereit Königin Und Dazu Weiß Ich Rat Marquis So Darf Ich Zu Der Zusammenkunft Ihm Hoffnung Geben Königin Ich Will Mirs Überlegen Marquis Carlos Dringt Auf Antwort Ihre Majestät Ich Hab Ihm Zugesagt Nicht Leer Zurück Zu Kehren Seine Schreibtafel Der Königin Reichend Zwo Zeilen Sind Für Jetzt Genug Königin Nachdem Sie Geschrieben Werd Ich Sie Wiedersehen Marquis So Oft Sie Es Befehlen Königin So Oft So Oft Ich Es Befehle Marquis Wie Muss Ich Diese Freiheit Mir Erklären Marquis So Arglos Als Sie Immer Können Wir Genießen Sie Das Ist Genug Das Ist Für Meine Königin Genug Königin Abbrechend Wie Sollt Es Mich Freuen Marquis Wenn Der Freiheit Endlich Noch Diese Zuflucht In In Europa In Europa Bliebe Wenn Sie Durch Ihn Es Bliebe Rechnen Sie Auf Meinen Stillen Anteil Marquis Mit Feuer Oh Oh Ich Ich Wußt Es Ich Mußte Hier Verstanden Werden Herzogin Olivares Erscheint An Der Türe Königin Fremd Zum Marquis Was Von Meinem Herrn Dem König Kommt Werd Ich Als Ein Gesetz Verehren Gehen Sie Ihm Meine Unterwerfung Zu Versichern Sie Gibt Ihm Einen Wink Der Marquis Geht Ab Galerie Vierter Auftritt Don Carlos Und Graf Lama Carlos Hier Sind Wir Ungestört Was Haben Sie Mir Zu Entdecken Lama Eure Hoheit Hatten An Diesem Hofe Einen Freund Carlos Stutzt Den Ich Nicht Wüßte Wie Was Wollen Sie Damit Lama So Muss Ich Um Vergebung Bitten Dass Ich Mehr Erfuhr Als Ich Erfahren Durfte Doch Eure Hoheit Zur Beruhigung Ich Habe Es Wenigstens Von Treuer Hand Denn Kurz Ich Habe Es Von Mir Selbst Carlos Von Wem Ist Denn Die Rede Lama Marquis Posa Carlos So So Mir Denkt Dass Ich Dem König Diene Carlos Viel Wahrlich Viel Und Wie Wie Sagten Sie Wie Wart Der Königin Erwähnt Lama Lama Tritt Den Marquis Haben Haben Sie Den Marquis Als Mann Von Ehre Nur Und Es Kostet Mir Den Nicht Den Ich Schon Besaß Lama Lama Geht Ab Ende Von Vierter Akt Vierter Auftritt Don Carlos In Fun Von Spanien Ein Dramatisches Gedicht Von Friedrich Von Schiller Vierter Akt Fünfter Bis Neunter Auftritt Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Fünfter Auftritt Marquis Von Posa Kommt Durch Die Galerie Carlos Marquis Karl Karl Carlos Wer Ruft Ah Du Bist Eben Recht Ich Eile Voraus Ins Kloster Komm Bald Nach Er Will Fort Marquis Nur Zwo Minuten Bleib Carlos Wenn Man Uns Über Viele Marquis Man Wird Doch Nicht Es Ist So Gleich Geschehen Die Königin Carlos Du Warst Bei Meinem Vater Marquis Er Lies Mich Rufen Ja Carlos Voll Erwartung Nun Marquis Es Ist Richtig Du Wirst Sie Sprechen Carlos Und Der König Was Will Denn Der König Marquis Der Nicht Viel Neugierde Zu Wissen Wer Ich Bin Dienstfertigkeit Von Unbestellten Guten Freunden Was Weiß Ich Er Bot Mir Dienste An Carlos Die Du Doch Abgelehnt Marquis Versteht Sich Carlos Und Wie Kamt Ihr Auseinander Marquis Ziemlich Gut Carlos Von Mir War Also Wohl Die Rede Nicht Marquis Von Dir Doch Ja Im Allgemeinen Er Zieht Sein Souvenir Heraus Und Gibt Es Dem Prinzen Hier Vorläufig Zwei Worte Von Der Königin Und Morgen Werd Ich Erfahren Wo Und Wie Carlos Liest Sehr Zerstreut Steckt Die Schreibtafel Ein Und Will Gehen Beim Prior Triffst Du Mich Also Marquis Warte Doch Was Eilst Du Es Kommt Ja Niemand Carlos Mit Erkünsteltem Lächeln Haben Haben Wir Denn Wirklich Die Rollen Umgetauscht Du Bist Ja Heute Erstaunlich Sicher Marquis Heute Warum Heute Carlos Und Was Schreibt Mir Die Königin Marquis Hast Du Denn Nicht Im Augenblick Gelesen Carlos Ich Ja So Marquis Was Was Hast Du Denn Was Ist Dir Carlos Liest Das Geschriebene Noch Einmal Entzückt Und Feurig Engel Des Himmels Ja Ich Will Es Sein Ich Will Will Deiner Wert Sein Große Seelen Macht Die Liebe Größer Sei's Auch Was Es Sei Wenn Du Es Mir Gebiet Ist Ich Gehorche Sie Schreibt Dass Ich Auf Eine Wichtige Entschließung Mich Bereiten Soll Was Kann Sie Damit Meinen Weißt Du Nicht Marquis Wenn Ich's Auch Wüsste Karl Bist Du Auch Jetzt Gestimmt Es Anzuhören Carlos Hab Ich Dich Beleidigt Ich War Zerstreut Vergib Mir Roderich Marquis Zerstreut Wodurch Carlos Durch Ich Weiß Selber Nicht Dies Souvenir Ist Also Mein Marquis Nicht Ganz Vielmehr Bin Ich Gekommen Mir Sogar Deins Auszubitten Carlos Meins Wozu Marquis Und Und Was Du Etwa Sonst An Kleinigkeiten Die In Keines Dritten Hände Fallen Dürfen An Briefen Oder Abgerissenen Konzepten Bei Dir Führst Kurz Deine Ganze Brieftasche Carlos Wozu Aber Marquis Nur Auf Alle Fälle Wer Kann Für Überraschung Stehen Bei Mir Sucht Sie Doch Niemand Gib Carlos Sehr Unruhig Das Ist Doch Seltsam Woher Auf Einmal Diese Marquis Sei Ganz Ruhig Ich Will Nichts Damit Angedeutet Haben Gewisslich Nicht Es Ist Behutsamkeit Vor Der Gefahr So Hab Ich Nicht Gemeint So Wahrlich Nicht Dass Du Erschrecken Solltest Carlos Gibt Ihm Die Brieftasche Verwar Sie Gut Marquis Das Werd Ich Carlos Sieht Ihn Bedeutend An Roderich Ich Gab Dir Viel Marquis Noch Immer Nicht So Viel Als Ich Von Dir Schon Habe Dort Also Das Übrige Und Jetzt Leb Wohl Leb Wohl Er Will Gehen Carlos Kämpft Zweifelhaft Mit Sich Selbst Endlich Ruft Er Ihn Zurück Gib Mir Die Briefe Doch Noch Einmal Einer Von Ihr Ist Auch Darunter Den Sie Damals Als Ich So Tödlich Krank Gelegen Nach Alcala Mir Geschrieben Stets Hab Ich Auf Meinem Herzen Ihn Getragen Mich Von Diesem Brief zu trennen Fällt Mir Schwer Lass Mir Den Brief Nur Den Das Übrige Nimm Alles Er Nimmt ihn Heraus Und Gibt Die Brieftasche Zurück Marquis Karl Ich Tue Es Ungern Just Um Diesen Brief War Mirs Zu Tun Carlos Leb Wohl Er Geht Langsam Und Still Weg An Der Türe Bleibt Er Einen Augenblick Stehen Kehrt Wieder Um Und Bringt Ihm Den Brief Da Hast Du Ihn Seine Hand Zittert Tränen Stürzen Aus Seinen Augen Er Fällt Dem Marquis Um Den Hals Und Drückt Sein Gesicht Wieder Dessen Brust Das Kann Mein Vater Nicht Nicht Wahr Mein Roderich Das Kann Er Doch Nicht Er Geht Schnell Fort Sechster Auftritt Marquis Sieht Ihm Erstaunt Nach Wär's Möglich Wär Es Also Hätt Ich Ihn Doch Nicht Gekannt Nicht Ganz In Seinem Herzen Wäre Diese Falte Wirklich Mir Entgangen Misstrauen Gegen Seinen Freund Nein Es Ist Lästerung Was Tat Er Mir Dass Ich Der Schwächen Schwächster Ihn Verklage Was Ich Ihn Zeie Werd Ich Selbst Befremden Das Mag Es Ihn Das Glaub Ich Gern Wann Hätte Er Dieser Seltsamen Verschlossenheit Zu Seinem Freunde Sich Versehn Auch Schmerzen Ich Kann Dir's Nicht Ersparen Karl Und Länger Muss Ich Noch Deine Gute Seele Quälen Der König Glaubte Dem Gefäß Dem Er Sein Heiliges Geheimnis Übergeben Und Glauben Fordert Dankbarkeit Was Wäre Geschwätzigkeit Wenn Mein Verstummen Dir Nicht Leiden Bringt Vielleicht Erspart Warum Dem Schlafenden Die Wetterwolke Zeigen Die Über Seinem Scheitel Hängt Genug Dass Ich Sich Still An Dir Vorüber Führe Und Wenn Du Aufwachst Heller Himmel Ist Er Geht Ab Kabinett Des Königs Siebter Auftritt Der König In Einem Sessel Neben Ihm Die Infantin Clara Eugenia König Nach Einem Tiefen Stillschweigen Nein Es Ist Dennoch Meine Tochter Wie Kann Die Natur Mit Solcher Wahrheit Lügen Dies Blaue Auge Ist Ja Mein Find Ich In Jedem Dieser Züge Mich Nicht Wieder Kind Meiner Liebe Ja Du Bist Ich Drücke Dich An Mein Herz Du Bist Mein Blut Er Stutzt Und Hält Inne Mein Blut Was Kann Ich Schlimmeres Fürchten Meine Züge Sind Sie Die Seinigen Nicht Auch Er Hat Das Medaillon In die Hand Genommen Und Sieht Wechselsweise Auf Das Bild Und In Einen Gegenüber Stehenden Spiegel Endlich Wirft Er Es Zur Erde Steht Schnell Auf Und Drückt Die Infantin Von Sich Weg Weg In Diesem Abgrund Geh Ich Unter Achter Auftritt Graf Lama Der König Lama Eben Eben Ihre Majestät Die Königin Im Vorgemach Erschienen König Jetzt Lama Und Bitten Um Gnädigstes Gehör König Jetzt Aber Jetzt In Dieser Ungewohnten Stunde Nein Jetzt Kann Ich Sie Nicht Sprechen Jetzt Nicht Lama Hier Sind Ihre Majestät Schon Selbst Er Geht Ab Neunter Auftritt Der König Die Königin Tritt Herein Die Infantin Die Letztere Fliegt Ihr Entgegen Und Schmiegt Sich An Sie An Die Königin Fällt Vor Dem König Nieder Welcher Stumm Und Verwirrt Steht Königin Mein Herr Und Mein Gemahl Ich Muss Ich Bin Gezwungen Vor Ihrem Thron Gerechtigkeit Zu Suchen König Gerechtigkeit Königin Unwürdig Seh Ich Mir An Diesem Hof Begegnet Meine Schatulle Ist Erbrochen König Was Königin Und Sachen Von Großem Wert Für Mich Daraus Verschwunden König Von Großem Wert Für Sie Königin Durch Die Bedeutung Die Eines Unbelehrten Dreistigkeit Vermögend Wäre König Dreistigkeit Bedeutung Doch Stehen Sie Auf Königin Nicht Eher Mein Gemahl Bis Sie Durch Ein Versprechen Sich Gebunden Kraft Kraft Ihres Königlichen Arms Zu Meiner Genugtuung Den Täter Mir Zu Stellen Wo Nicht Von Einem Hofstaat Mich Zu Trennen Der Meinen Dieb Verbirgt König Stehen Sie Doch Auf In Dieser Stellung Stehen Sie Auf Königin Steht Auf Dass Er Von Range Sein Muss Weiß Ich Denn In Der Schatulle Lag An Perlen Und Dem Manten Weit Über Eine Million Und Er Begnügte Sich Mit Briefen König Die Ich Doch Königin Recht Gerne Mein Gemahl Es Waren Briefe Und Ein Medallion Von Dem Infanten König Von Königin Dem Infanten Ihrem Sohn König An Sie Königin An Mich König Von Dem Infanten Und Das Sagen Sie Mir Königin Warum Nicht Ihnen Mein Gemahl König Mit Dieser Stirne Königin Was Fällt Ihnen Auf Ich Denke Sie Erinnern Sich Der Briefe Die Mit Bewilligung Von Beiden Kronen Don Carlos Mir Nach Saint Germain Geschrieben Ob Auch Das Bild Womit Er Sie Begleitet In Diese Freiheit Einbedungen Worden Ob Seine Rasche Hoffnung Eigenmächtig Sich Diesen Kühnen Schritt Erlaubt Das Will Ich Zu Entscheiden Mich Nicht Unterfangen Wenn's Übereilung War So war Es Die Verzeihlichste Da bin Ich Für Ihn Bürge Denn Damals Fiel Ihm Wohl Nicht Bei Dass Es Für Seine Mutter Wäre Sieht Die Nachloser Erstarrung Stehen Beide Sehen Einander Mit Unverwandten Augen An Nach Einem Langen Stillschweigen Wahrlich Sire Dies Mittel Seiner Gattin Herz Zu Prüfen Dünkt Mir Sehr Königlich Und Edel Doch Noch Eine Frage Möchte Ich Mir Erlauben König Das Fragen Ist An Mir Königin Durch Meinen Argwohn Soll Doch Die Unschuld Wenigstens Nicht Leiden Wenn Also Dieser Diebstahl Ihr Befehl Gewesen König Ja Königin Dann Hab Ich Niemand Anzuklagen Und Niemand Weiter Zu Bedauern Niemand Als Sie Dem Die Gemahlin Nicht Geworden Bei Welcher Solche Mittel Sich Verlohnen König Die Sprache Kenn ich Doch Madame Zum Zweiten Male Soll Sie Mich Nicht Täuschen Wie In Aranjuez Sie Mich Getäuscht Die Engel Reine Königin Die Damals Mit So Viel Würde Sich Verteidigt Jetzt Kenn ich Sie Besser Königin Was ist Das König Kurz Also Und ohne Hinterhalt Madame Ist's Wahr Ist's wahr Noch Wahr Dass Sie Mit Niemand Dort gesprochen Mit Niemand Ist das Wirklich Wahr Königin Mit dem Infanten Hab ich gesprochen Ja Ja König Ja Nun So Ist's Am Tage Es Ist Offenbar So Frech So Wenig Schonung Meiner Ehre Königin Ehre Sire Wenn Ehre Zu Verletzen War So Fürcht Ich Stand Eine Größere Auf Dem Spiel Als Mir Kastilien Zur Morgengabe Brachte König Warum Verleugneten Sie Mir Königin Weil Ich Es Nicht Gewohnt Bin Sire In Gegenwart Der Höflinge Auf Deliquenten Weise Verhören Mich Zu Lassen Wahrheit Werde Ich Nie Verleugnen Wenn Mit Ehrerbietung Und Güte Sie Gefordert Wird Und War Das Wohl Der Ton Den Eure Majestät Mir In Aranjuez Zu Hören Gaben Ist Etwa Die Versammelte Grandessa Der Richterstuhl Vor Welchen Königinnen Zu Ihrer Stillen Taten Rechenschaft Gezogen Werden Ich Gestattete Dem Zusammenkunft Um Die Er Dringend Bat Ich Tat Es Mein Gemahl Weil Ich Es Wollte Weil Ich Den Gebrauch Nicht Über Dinge Will Zum Richter Setzen Die Ich Für Tadellos Erkannt Und Ihnen Verbarg Ich Es Weil Ich Nicht Lüstern War Mit Eurer Majestät Um Diese Freiheit Vor Meinem Hof Gesinde Mich Zu Streiten König Sie Sprechen Kühn Madame Sehr Königin Und Auch Darum Setz Ich Hinzu Weil Der Infant Doch Schwerlich Der Billigkeit Die Er Verdient Sich Zu Erfreuen Hat In Seines Vaters Herzen König Die Er Verdient Königin Denn Warum Soll Ich Es Verbergen Sire Ich Schätz Ihn Sehr Und Lieb Ihn Als Meinen Teuersten Verwandten Der Einst Wert Befunden Worden Einen Namen Zu Führen Der Mich Mehr Anging Ich Habe Noch Nicht Recht Einsehen Lernen Dass Er Mir Gerade Darum Fremder Sollte Sein Als Jeder Andere Weil Er Ehe dem Vor Jedem Andern Teuer Mir Gewesen Wenn Ihre Staatsmaxime Bande Knüpft Wie Sie Für Gutes Findet Soll Es Ihr Doch Etwas Schwerer Werden Sie Zu Lösen Ich Will Nicht Hassen Wen Ich Soll Und Weil Man Endlich Doch Zu Reden Mich Gezwungen Ich Will Es Nicht Will Meine Wahl Nicht Länger Gebunden Sehen König Elisabeth Sie Haben In Schwachen Stunden Mich Gesehen Diese Erinnerung Macht Sie So Kühn Sie Sie Trauen Auf Eine Allmacht Die Sie Oft Genug An Meiner Festigkeit Geprüft Doch Fürchten Sie Desto Mehr Was Bis Zu Schwächen Mich Gebracht Kann Auch Zu Raserei Mich Führen Königin Was Hab Ich Denn Begangen König Nimmt Ihre Hand Wenn Es Ist Doch Ist Und Ist Es Denn Nicht Schon Wenn Ihrer Verschuldung Volles Aufgehäuftes Maß Auch Nur Um Eines Atems Schwere Steigt Wenn Ich Der Hintergangne Bin Er Lässt Ihre Hand Los Ich Kann Auch Über Diese Letzte Schwäche Siegen Ich Kann Und Will Dann Wehe Mir Und Ihnen Elisabeth Königin Was Hab Ich Denn Begangen König Dann Meinetwegen Fließe Blut Königin Soweit Ist Es Gekommen Gott König Ich Ich Kenne Mich Selbst Nicht Mehr Ich Ehre Keine Sitte Und Keine Stimme Der Natur Und Keinen Vertrag Der Nationen Mehr Königin Wie Sehr Beklag Ich Eure Majestät König Außer Fassung Beklagen Das Mitleid Einer Buhlerin Infantin Hängt Sich Erschrocken An Ihre Mutter Der König Zornt Und Meine Schöne Mutter Weint König Stößt Das Kind Unsanft Von Der Königin Königin Mit Sanftmut Und Würde Aber Mit Zitternder Stimme Dies Kind Muss Ich Doch Sicher Stellen Vor Misshandlung Komm Mit Mir Meine Tochter Sie Nimmt Sie Auf Den Arm Wenn Der König Dich Nicht Mehr Kennen Will So Muss Ich Jenseits Der Pyrenäen Bürgen Kommen Lassen Die Unsere Sache Führen Sie Will Gehen König Betreten Königin Königin Ich Kann Nicht Mehr Das Ist Zu Viel Sie Will Die Türe Erreichen Und Fällt Mit Dem Kinde An Der Schwelle Zu Boden König Hinzu Eilend Voll Bestürzung Gott Was Ist Das Infantin Ruft Voll Schrecken Ach Meine Mutter Blutet Sie Eilt Hinaus König Ängstlich Um Sie Beschäftigt Welch Fürchterlicher Zufall Blut Verdien Ich Dass Sie So Hart Mich Strafen Stehen Sie Auf Erholen Sie Sich Stehen Sie Auf Man Kommt Man Überrascht Uns Stehen Sie Auf Soll Sich Mein Ganzer Hof An Diesem Schauspiel Weiden Muss Ich Sie Bitten Auf Zustehen Sie Richtet Sich Auf Von Dem König Unterstützt Ende Von Vierter Akt Neunter Auftritt Don Carlos In Pfann Von Spanien Ein Dramatisches Gedicht Von Friedrich Von Schiller Vierter Akt Zehnter Bis Dreizehnter Auftritt Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Zehnter Auftritt Die Vorigen Alba Domingo Treten Erschrocken Herein Damen Man bringe Die Königin Zu Hause Ihr Ist Übel Die Königin Geht Ab Begleitet Von Den Damen Alba Und Domingo Treten Näher Alba Die Königinnen Tränen Und Auf ihrem Gesichte Blut König Das Nimmt Die Teufel Wunder Die Mich Verleitet Haben Alba Domingo Wir König Die Mir Genug Gesagt Zum Rasen Mich Zu Bringen Zu Meiner Überzeugung Nichts Alba Wir Gaben Was Wir Gehabt König Die Hölle Dankes Euch Ich Habe Was Mich Reut Getan War Das Die Sprache Eines Schuldigen Gewissens Marquis Marquis Von Posa noch außerhalb der Szene Ist der Monarch zu sprechen? Ilfter Auftritt Marquis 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 Die Vorigen König Bei dieser Stimme lebhaft Auffahrend und dem Marquis einige Schritte entgegengehend ach das ist er seid mir willkommen marquis eurer herzog bedarf ich jetzt nicht mehr verlasst uns alba und domingo sehen einander mit stummer verwunderung an und gehen zwölfter auftritt der könig und marquis von posa marquis sire dem alten manne der in zwanzig schlachten dem tod für sie entgegen ging fällt es doch hart sich so entfernt zu sehen könig euch ziemt es so zu denken so zu handeln mir was ihr in wenig stunden mir gewesen war er in einem menschenalter nicht ich will nicht heimlich tun mit meinem wohlgefallen das siegel meiner königlichen gunst soll hell und weit auf eurer stirne leuchten ich will den mann den ich zum freund gewählt beneidet sehen marquis und dann auch wenn die hülle der dunkelheit allein ihn fähig machte des namens wert zu sein könig was bringt ihr mir marquis als ich das vorgemacht durchgehe hör ich von einem schrecklichen gerüchte das mir unglaublich deucht ein heftiger wortwechsel blut die königin die königin könig ihr kommt von dort marquis entsetzen sollt es mich wenn das gerücht nicht unrecht hätte wenn von eurer majestät indes vielleicht etwas geschehen wäre wichtige entdeckungen die ich gemacht verändern der sache ganze lage könig nun marquis ich fand gelegenheit des prinzenportfolie mit einigen papieren wegzunehmen die wie ich hoffe eingeslicht er gibt carlos brieftasche dem könig könig durchsucht sie begierig ein schreiben vom kaiser meinem vater wie von dem ich nie gehört zu haben mich entsinne er liest es durch legt es beiseite und eilt zu den anderen papieren der plan zu einer festung abgerissene gedanken aus dem tacitus und was denn hier die hand sollt ich doch kennen es ist von einer dame er liest aufmerksam bald laut bald leise dieser schlüssel die hintern zimmer im pavillon der königin ha was wird das hier darf die liebe frei erhöhung schöner lohn satanische verräterei jetzt kenn ichs sie ist es es ist ihre hand marquis die hand der königin unmöglich könig der prinzessin von eboli marquis so wer es war was mir unlängst der page henares gestanden der brief und schlüssel überbrachte könig des marquis hand fassend in heftiger bewegung marquis ich sehe mich in fürchterlichen händen dies weib ich will es nur gestehen marquis dies weib erbrach der königin schatulle die erste warnung kam von ihr wer weiß wie viel der mönch drum wissen mag ich bin durch ein verruchtes bubenstück betrogen marquis dann wär es ja noch glücklich könig marquis marquis ich fange an zu fürchten dass ich meiner gemahlin doch zu viel getan marquis wenn zwischen dem prinzen und der königin geheime verständnisse gewesen sind so waren sie sicherlich von weit weit anderem inhalt als dessen man sie angeklagt ich habe gewisse nachricht dass des prinzen wunsch nach flandern abzureisen in dem kopfe der königin entsprang könig ich glaubt es immer marquis die königin hat ehrgeiz darf ich mehr noch sagen mit empfindlichkeit sieht sie in ihrer stolzen hoffnung sich getäuscht und von des thrones anteil ausgeschlossen des prinzenrasche jugend bot sich ihren weit blickenden entwürfen da ihr herz ich zweifle ob sie lieben kann könig vor ihren staatsklugen planen zittre ich nicht marquis ob sie geliebt wird ob von dem infanten nichts schlimmeres zu fürchten diese frage scheint mir der untersuchung wert hier glaub ich ist eine strengere wachsamkeit von nöten könig ihr haftet mir für ihn marquis nach einigem bedenken wenn eure majestät mich fähig halten dieses amt zu führen so muss ich bitten es uneingeschränkt und ganz in meine hand zu übergeben könig das soll geschehen marquis wenigstens durch keinen gehilfen welchen namen er auch habe in unternehmungen die ich etwa für nötig finden könnte mich zu stören könig durch keinen ich verspreche es euch ihr wart mein guter engel wie viel dank bin ich für diesen wink euch schuldig zu larma der bei den letzten worten hereintritt wie verließt ihr die königin larma noch sehr erschöpft von ihrer ohnmacht er sieht den marquis mit zweideutigen blicken an und geht marquis nach einer pause zum könig noch eine vorsicht scheint mir nötig der prinz fürcht ich kann warnungen erhalten er hat der guten freunde viel vielleicht verbindungen in gent mit den rebellen die furcht kann zu verzweifelten entschlüssen ihn führen darum ried ich an gleich jetzt vorkehrungen zu treffen diesem fall durch ein geschwindes mittel zu begegnen ihr habt ganz recht wie aber marquis ein geheimer verhaftsbefehl den eure majestät in meine hände niederlegen mich im augenblicke der gefahr sogleich desselben zu bedienen und wie sich der könig zu bedenken scheint es bliebe vors erste staatsgeheimnis bis könig zum schreibpult gehend und den verhaftsbefehl niederschreibend das reich ist auf dem spiele außerordentliche mittel erlaubt die dringende gefahr hier marquis euch brauche ich keine schonung zu empfehlen marquis empfängt den verhaftsbefehl es ist aufs äußerste mein könig könig legt die hand auf seine schulter geht geht lieber marquis ruhe meinem herzen und meinen nächten schlaf zurückzubringen beide gehen ab zu verschiedenen seiten galerie dreizehnter auftritt carlos kommt in der größten beängstigung graf larma ihm entgegen carlos sie such ich eben larma und ich sie carlos ist's wahr um gottes willen ist es wahr larma was denn carlos dass er den dolch nach ihr gezückt daß man aus seinem zimmer blutig sie getragen bei allen heiligen antworten sie was muß ich glauben was ist wahr larma sie fiel ohnmächtig hin und ritzte sich im fallen sonst war es nichts carlos sonst hat es nicht gefahr sonst nicht bei ihrer ehre graf larma nicht für die königin doch desto mehr für sie carlos für meine mutter nicht nun gott sei dank mir kam ein schreckliches gerücht zu ohren der könig rase gegen kind und mutter und ein geheimnis sei entdeckt larma das letzte kann auch wohl wahr sein carlos wahr sein wie larma prinz eine warnung gab ich ihnen heute die sie verachtet haben nützen sie die zweite besser carlos wie larma wenn ich mich anders nicht irre prinz sah ich vor wenigen tagen ein portfölje von himmelblauem samt mit gold durchwirkt in ihrer hand carlos etwas bestürzt so eins besitz ich ja nun larma auf der decke glaub ich ein schattenriss mit perlen eingefasst carlos ganz recht larma als ich vorhin ganz unvermutet ins kabinett des königs trat glaubt ich das nämliche in seiner hand zu sehen und marquis posa stand bei ihm carlos nach einem kurzen erstarrenden stillschweigen heftig das ist nicht wahr larma empfindlich dann freilich bin ich ein betrüger carlos sieht ihn lange an der sind sie ja larma ach ich verzeih es ihnen carlos geht in schrecklicher bewegung auf und nieder und bleibt endlich vor ihm stehen was hat er dir zu leid getan was haben die unschuldsvollen bande dir getan die du mit höllischer geschäftigkeit zu reißen dich beeiferst lerma prinz ich ehre den schmerz der sie unbillig macht carlos o gott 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 bewahre mich vor argwohn lerma lerma auch erinnere ich mich des königs eigner worte wie vielen dank sagt er als ich hereintrat bin ich für diese neuigkeit euch schuldig carlos o stille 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 lerma herzog alba soll gefallen sein dem prinzen rui gomez das große siegel abgenommen und dem marquis übergeben seien carlos in tiefes grübeln verloren und mir verschwieg er warum verschwieg er mir lerma der ganze hof staunt ihn schon als allmächtigen minister als unumschränkten günstling an carlos er hat mich lieb gehabt sehr lieb ich war ihm teuer wie seine eigne seele o das weiß ich das haben tausend proben mir erwiesen doch sollen millionen ihm soll ihm das vaterland nicht teurer sein als einer sein busen war für einen freund zu groß und carlos glück zu klein für seine liebe er opferte mich seiner tugend kann ich ihn drum schelten ja es ist gewiss jetzt ist's gewiss jetzt hab ich ihn verloren er geht seitwärts und verhüllt das gesicht lerma nach einigem stillschweigen mein bester prinz was kann ich für sie tun carlos ohne ihn anzusehen zum könig gehen und mich auch verraten ich habe nichts zu schenken lerma wollen sie erwarten was er folgen mag carlos stützt sich auf das geländer und sieht starr vor sich hinaus ich hab ihn verloren oh jetzt bin ich ganz verlassen lerma nähert sich ihm mit teilnehmender rührung sie wollen nicht auf ihre rettung denken carlos auf meine rettung guter mensch lerma und sonst sonst haben sie für niemand mehr zu zittern carlos fährt auf gott woran mahnen sie mich meine mutter der brief den ich ihm wieder gab ihm erst nicht lassen wollte und doch ließ er geht heftig und die die hände ringend auf und nieder womit hat sie es denn verdient um ihn sie hätt er doch schonen sollen lerma hätt er nicht rasch entschlossen ich muss zu ihr ich muss sie warnen muss sie vorbereiten lerma lieber lerma wen schick ich denn hab ich denn niemand mehr gott sei gelobt noch einen freund und hier ist nichts mehr zu verschlimmern schnell ab lerma folgt ihm und ruft ihm nach prinz wohin geht ab ende von vierter akt dreizehnter auftritt vierter akt vierzehnter bis zwanzigster auftritt diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz ein zimmer der königin vierzehnter auftritt die königin alba domingo alba wenn uns vergann ist große königin königin was steht zu ihren diensten domingo redliche besorgnis für ihrer königlichen majestät erhabene person erlaubt uns nicht bei einem vorfall müßig still zu schweigen der ihre sicherheit bedroht alba wir eilen durch unsere zeitgewarnung ein komplott das wieder sie gespielt wird zu entkräften domingo und unseren eifer unsere dienste zu den füßen ihrer majestät zu legen königin sieht sie verwundert an hochwürdiger herr und sie mein edler herzog sie überraschen mich wahrhaftig solcher ergebenheit war ich mir von domingo und herzog alba wirklich nicht vermuten ich weiß wie ich sie schätzen muss sie nennen mir ein komplott das mich bedrohen soll darf ich erfahren wer alba wir bitten sie vor einem marquis posa sich zu hüten der für des königs majestät geheime geschäfte führt königin ich höre mit vergnügen dass der monarch so gut gewählt den marquis hat man mir längst als einen guten menschen als einen großen mann gerühmt nie ward die höchste gunst gerechter ausgeteilt domingo gerechter ausgeteilt wir wissen's besser alba es ist längst kein geheimnis mehr wozu sich dieser mensch gebrauchen lassen königin wie was wäre denn das sie spannen meine ganze erwartung domingo ist es schon von lange dass ihre majestät zum letzten mal in ihrer schatulle nachgesehen königin königin wie domingo und haben sie nichts darin vermisst von kostbarkeiten königin wieso warum was ich vermisse weiß mein ganzer hof doch marquis posa wie kommt marquis posa damit in verbindung alba sehr nahe ihre majestät denn auch dem prinzen fehlen wichtige papiere die in des königs händen diesen morgen gesehen worden als der chevalier geheimer audienz gehabt königin nach einigem nachdenken seltsam bei gott und äußerst sonderbar ich finde hier einen feind von dem mir nie geträumt und wiederum zwei freunde die ich nie besessen zu haben mich entsinnen kann denn wirklich indem sie einen durchdringenden blick auf beide heftet muss ich gestehen ich war schon in gefahr den schlimmen dienst der mir bei meinem herrn geleistet worden ihnen zu vergeben alba uns königin ihnen domingo herzog alba uns königin noch immer die augen fest auf sie gerichtet wie lieb wie lieb ist es mir also meiner übereilung so bald gewahr zu werden ohnehin hat ich beschlossen seine majestät noch heut zu bitten meinen kläger mir zu stellen umso besser nun so kann ich auf herzog albas zeugnis mich berufen alba auf mich das wollten sie im ernst königin warum nicht domingo um alle dienste zu entkräften die wir ihnen im verborgenen königin im verborgenen mit stolz und ernst ich wünschte doch zu wissen herzog alba was ihres königs frau mit ihnen oder mit ihnen priester abzureden hätte dass ihr gemahl nicht wissen darf bin ich unschuldig oder schuldig domingo welche frage alba doch wenn der könig so gerecht nicht wäre es jetzt zum mindesten nicht wäre königin dann muss ich erwarten bis er es wird wohl dem der zu gewinnen hat wenn er es geworden sie macht ihnen eine verbeugung und geht ab jene entfernen sich nach einer anderen seite zimmer der prinzessin von eboli eboli fünfzehnter auftritt prinzessin von eboli gleich darauf carlos eboli so ist sie wahr die außerordentliche zeitung die schon den ganzen hof erfüllt carlos tritt herein erschrecken sie nicht fürstin ich will sanft sein wie ein kind eboli prinz diese überraschung carlos sind sie noch beleidigt noch eboli prinz carlos dringender sind sie noch beleidigt ich bitte sagen sie es mir eboli was soll das sie scheinen zu vergessen prinz was suchen sie bei mir carlos ihre hand mit heftigkeit fassend mädchen kannst du ewig hassen verzeiht gekränkte liebe nie eboli will sich losmachen woran erinnern sie mich prinz carlos an deine güte und meinen undank ach ich weiß es wohl schwer hab ich dich beleidigt mädchen habe dein sanftes herz zerrissen habe tränen gepresst aus diesen engel blicken ach und bin auch jetzt nicht hier es zu bereuen eboli prinz lassen sie mich ich carlos ich bin gekommen weil du ein sanftes mädchen bist weil ich auf deine gute schöne seele baue sieh mädchen sieh ich habe keinen freund mehr auf dieser welt als dich allein einst warst du mir so gut du wirst nicht ewig hassen und wirst nicht unversöhnlich sein eboli eboli wendet das gesicht ab o stille nichts mehr um gottes willen prinz carlos lass mich an jene goldne zeiten dich erinnern an deine liebe lass mich dich erinnern an deine liebe mädchen gegen die ich so unwürdig mich verging lass mich jetzt gelten machen was ich dir gewesen was deines herzens träume mir gegeben noch einmal nur noch einmal stelle mich so wie ich damals war vor deine seele und diesem schatten opfere was du mir mir ewig nie mehr opfern kannst eboli o karl wie grausam spielen sie mit mir carlos sei größer als dein geschlecht vergiss beleidigungen tu was vor dir kein weib getan nach dir kein weib mehr tun wird etwas unerhörtes fordre ich von dir laß mich auf meinen knien beschwör ich dich laß mich zwei worte laß mich mit meiner mutter sprechen er wirft sich vor ihr nieder sechzehnter auftritt die vorigen marquis von posa stürzt herein hinter ihm zwei offiziere der königlichen leibwache marquis atemlos außer sich dazwischen tretend was hat er gestanden glauben sie ihm nicht carlos noch auf den knien mit erhobner stimme bei allem was heilig marquis unterbricht ihn mit heftigkeit er ist rasend hören sie den rasenden nicht an carlos lauter dringender es gilt um tod und leben führen sie mich zu ihr marquis zieht die prinzessin mit gewalt von ihm ich ermorde sie wenn sie ihn hören zu einem von den offizieren graf von cordua im namen des monarchen er zeigt den verhaftsbefehl der prinz ist ihr gefangener carlos steht erstacht wie vom donner gerührt die prinzessin stößt einen laut des schreckens aus und will fliehen die offiziere erstaunen eine lange und tiefe pause man sieht den marquis sehr heftig zittern und mit mühe seine fassung behalten zum prinzen ich bitte um ihren degen fürstin eboli sie bleiben und zu dem offizier sie haften mir dafür dass seine hoheit niemand spreche niemand sie selbst nicht bei gefahr des kopfes er spricht noch einiges leise mit dem offizier darauf wendet er sich zum anderen ich werfe sogleich mich selbst zu des monarchen füßen ihm Rechenschaft zu geben zu carlos und auch ihnen erwarten sie mich prinz in einer stunde carlos lässt sich ohne zeichen des bewusstseins hinweg führen nur im vorübergehen lässt er einen matten starbenden blick auf den marquis fallen der sein gesicht verhüllt die prinzessin versucht es noch einmal zu entfliehen der marquis führt sie beim arme zurück siebzehnter auftritt prinzessin von eboli marquis von posa eboli um aller himmel willen lassen sie mich diesen ort marquis führt sie ganz vor mit fürchterlichem ernst was hat er dir gesagt unglückliche eboli nichts lassen sie mich nichts marquis hält sie mit gewalt zurück ernster wie viel hast du erfahren hier ist kein entrinnen mehr du wirst auf dieser welt es niemand mehr erzählen eboli sieht ihm erschrocken ins gesicht großer gott was meinen sie damit sie wollen mich doch nicht ermorden marquis zieht einen dolch in der tat das bin ich sehr gesonnen mach es kurz eboli mich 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 o ewige barmherzigkeit was hab ich denn begangen marquis zum himmel sehend den dolch auf ihre brust gesetzt noch ist's zeit noch trat das gift nicht über diese lippen ich zerschmettre das gefäß und alles bleibt wie es gewesen spaniens verhängnis und eines weibes leben er bleibt in dieser stellung zweifelhaft ruhen eboli ist an ihm niedergesunken und sieht ihm fest ins gesicht nun was zaudern sie ich bitte nicht um schonung nein ich habe verdient zu sterben und ich will's marquis lässt die hand langsam sinken nach einem kurzen besinnen das wäre so feig als es barbarisch ist nein nein gott sei gelobt noch gibt's ein anderes mittel er lässt den dolch fallen und eilt hinaus die prinzessin stürzt fort durch eine andere türe ein zimmer der königin achtzehnter auftritt die königin zur gräfin fuentes was für ein auflauf im palaste jedes getöse gräfin macht mir heute schrecken o sehen sie doch nach und sagen mir was es bedeutet die gräfin fuentes geht ab und hereinstürzt die prinzessin von eboli neunzehnter auftritt königin prinzessin von eboli eboli atemlos bleich und entstellt vor der königin niedergesunken königin zu hilfe er ist gefangen königin wer eboli der marquis posa nahm auf befehl des königs ihn gefangen königin wen aber wen eboli den prinzen königin königin rassest du eboli eboli soeben führen sie ihn fort eboli eboli und wer so kalt o gott o gott sie ahnen nicht sie wissen nicht königin warum er gefangen worden eboli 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 und Außer Fassung. Sammeln Sie erst Ihre Geister, dass Sie ruhiger, nicht in so grauenvollen Bildern, die mein Innerstes durchschauern, mir erzählen. Was wissen Sie? Was ist geschehen? Eboli. Oh, nicht diese himmlische Herablassung, nicht diese Güte, Königin, wie Flammen der Hölle, schlägt sie brennend mein Gewissen. Ich bin nicht würdig, den entweiten Blick zu Ihrer Glorie emporzurichten. Zertreten Sie die Elende, die sich zerknirscht von Reue, Scham und Selbstverachtung zu Ihren Füßen krummt, Königin, Unglückliche. Was haben Sie mir zu gestehen? Eboli. Engel des Lichtes, große Heilige, noch kennen, noch ahnen Sie den Teufel nicht, dem Sie so liebevoll gelächelt. Lernen Sie ihn heute kennen. Ich, ich war der Dieb, der Sie bestohlen, Königin, Sie, Eboli, und jene Briefe dem König ausgeliefert, Königin, Sie, Eboli, der sich erdreistet hat, Sie anzuklagen, Königin, Sie, Sie konnten, Eboli, Rache, Liebe, Raserei, ich hasste Sie und liebte den Infanten, Königin, weil Sie ihn liebten, Eboli, weil ich's ihm gestanden und keine Gegenliebe fand, Königin, nach einem Stillschweigen, oh, jetzt enträtselt sich mir alles, stehen Sie auf, Sie liebten ihn, ich habe schon vergeben, es ist nun schon vergessen, stehen Sie auf, sie reicht ihr den Arm, Eboli, nein, nein, ein schreckliches Geständnis ist noch übrig, nicht eher, große Königin, Königin, aufmerksam, was werde ich noch hören müssen, reden Sie, Eboli, der König, Verführung, oh, Sie blicken weg, ich lese in Ihrem Angesicht Verwarfung, das Verbrechen, dessen ich Sie zeite, ich, beging es selbst, sie drückt ihr glühendes Gesicht auf den Boden, die Königin geht ab, große Pause, die Herzogin von Olivares kommt nach einigen Minuten aus dem Kabinett, in welches die Königin gegangen war, und findet die Fürstin noch in der vorigen Stellung liegen, sie nähert sich ihr stillschweigend, auf das Geräusch richtet sich die Letztere auf, und fährt wie eine Rasende in die Höhe, da sie die Königin nicht mehr gewahr wird. Zwanzigster Auftritt Prinzessin von Eboli, Herzogin von Olivares, Eboli, Gott, sie hat mich verlassen, jetzt ist es aus, Olivares, tritt ihr näher, Prinzessin Eboli, Eboli, ich weiß, warum sie kommen, Herzogin, die Königin schickt sie heraus, mein Urteil mir an zu kündigen, geschwind, Olivares, ich habe Befehl von ihrer Majestät, ihr Kreuz und ihre Schlüssel in Empfang zu nehmen, Eboli, nimmt ein goldenes Ordenskreuz vom Busen und gibt es in die Hände der Herzogin, doch einmal noch ist mir vergönnt, die Hand der besten Königin zu küssen, Olivares, im Marienkloster wird man ihnen sagen, was über sie beschlossen ist, Eboli unter hervorstürzenden Tränen, ich sehe die Königin nicht wieder, Olivares, umarmt sie mit abgewandtem Gesicht, leben sie glücklich, sie geht schnell fort, die Prinzessin folgt ihr bis an die Türe des Kabinetts, welche sogleich hinter der Herzogin verschlossen wird, einige Minuten bleibt sie stumm und unbeweglich auf den Knien davor liegen, dann rafft sie sich auf und eilt hinweg mit verhülltem Gesicht. Ende von vierter Akt zwanzigster Auftritt 2 2 3 2 2 3 2 3 Vielen Dank.